Timmy Boy, das war 2 Sekunden vor 20 Uhr. Da richt mer en Schund her, wunderbar. Heit geht eh schon alles drunter und drüber. Wo? YouTube, wo? Wo? Ich weiß, dass das, was ich da eben sag, bevor ich mich seh, schon im Video dann ist. Bevor der Stream überhaupt losgeht. Weiß ich nicht, was das für ein Duget ist. Ich weiß, dass das, was ich da eben... Sehr schön, sag ich mir selber. Timmy Boy, Popomann, grüß zu dir nach Hausen. Kuss auf die Nuss. Habe! Übrigens, 1 Birger an einem Freitagabend, 20 Uhr. Aber Punkt 20 Uhr. Wenn du eine Uhr nicht stellen kannst, da kann ich nichts dafür, du. So. Grießen wir gleich mal einen Haufen, damit ihm nichts passiert. Schauen wir erst einmal. Verloren gegangene Frames. Picobello 0. Internetleitung. Picobello 0. Habe die Ehre an die Elsa, den Stippo, den Birger, mir selber, ich hab geschrieben, Linde Sprühwurst. Hahaha, lustig. An Philipp, den Vlog, an den Herrn Saut, an den Meister, an den Andi, von den Mike, an den Luki, an den Herrn Forest Quarter, an den Herrn Hirsch, an die Elsa, einfach nur mal, weil wir's kennen. An den Pelo, an den Seven Kili, an den Capricorn, an den Forest Quarter, an den Doc, an die Farbdose. An den Herrn Wimmer, an den Dani, an den Sauter, einfach nur mal, weil wer fünfmal schreibt, wird fünfmal gegrüßt, hab ich gehört. An den Herrn Dahlinger, ah, du bist auf 300 Prozent laut, ah, das ist überhaupt nicht wahr. Das ist überhaupt nicht wahr. Du weißt, dass du einen Lautstärkeregler bei dir daheim hast. Weil, was denn? Gut, dann Pommespanzer. Schmidtbauer Mani! Schmidtbauer Mani! So, mit neue Donation Sounds. Ich hab heute irgendjemanden gelesen, der Cornelius hat ein Meme gebaut. Es gibt noch keine neuen Donation Sounds. Für die hatte ich keine Zeit, ich sag das, wie es ist. Mein Freund! Nein, Alert 2! Was möcht, was Neues? Weißt, heut, Punkt 12, kommt der Flo, Podcast aufnehmen. Gut, fertig, irgendwo. Um 2, halb 3 haben wir dann fertig. Dann Podcast herschneiden. Dann jammert der Surfer umeinander. Ja, das geht nicht, der Waffenständer geht nicht. Ständer. Dann haben wir da umeinander gewurschtelt, dann war's wieder 5 Uhr umeinander. Dann hab ich mir gedacht, aber warte mal, du musst ja noch irgendwann das Kacknoob-T-Shirt fertig machen. Dann hab ich das noch korrigiert und fertig gemacht. Das darf ich jetzt, warte mal, da muss ich noch schauen, ob's noch im Shop ist. Warte mal. Ich hab's selber grad nicht an, meins liegt da hinten. Es ist mir zu kalt für ein T-Shirt, ich sag das, was es ist. Es ist mir zu kalt für ein T-Shirt, halt dein Maul. Es ist tatsächlich noch online. Und mein Kontakt hat mir auch zurückgeschrieben, schon um 10 Uhr Vormittag. Das hab ich noch gar nicht gelesen gehabt bis vorher. Und wann? Und irgendwo soll noch ein Short vom Schmidtbauer Mani rausfallen. Ich rast aus. Merci für den Resub. Biermann, merci für den Zwickel. Kuss auf die Nuss, Dere zurück. Scheider, merci für den Zwickel, 50, aber dritt. Freitag, Nachtschicht, Hashtag Schmidtbauer Mani, das ist das Letzte. Das ist das Letzte. Freitag, Frühschicht, Spätschicht, war egal was, Freitag, irgendeine Schicht. Scheißegal, Fettschicht. Alles beschissen. Herr Rössler, merci für dein Zwickel. Was hast du für einen Kloduft, Birger? Was hab ich für einen Kloduft? Das ist eine gute Frage. Warte, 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 ich muss überlegen, da kümmert sich, also das ist nicht mein Aufgabengebiet, das ist der Birger sein Aufgabengebiet. Da steht seit nicht allzu langer Zeit, pass auf, seit nicht allzu langer Zeit steht, ich weiß nicht, was das ist, hat das eine Marken? Wahrscheinlich ist irgendein No-Name-Teil. Das ist so ein kleines rundes Ding. Wenn man heut lang schon, ich hab richtig Bock zum Zocken heut. Ich sag das, wie es ist. Ich hab wirklich den ganzen scheiß Tag umeinander gewerkt wie ein Behinderter. Jetzt ist Ruhe und ich hab Bock auf Zocken. Ich hab Bock auf eine gute Geschichte, ich hab Bock auf Gameplay, ich hab einfach Bock jetzt. Mal schauen, wie lang das wir deren, vielleicht muss ich irgendwann einmal zum Pissen, dann nimm ich's mit. Dann zeig ich dir, was ich für einen Kloduft hab. Herr Rössler, schöne Grüße nach Österreich, merci dir. Ja, Napoleon! Luis! Ja, mei. Luis, merci dir. Napoleon! Schreib mir gleich Herr der Ringe Roman ab. Keine Ahnung, jetzt pass auf. Napoleon, merci für den Zwickel. Birger, du feiner Lecker. Nachdem ja einmal gemeint hast, Retro-Games zocken, wie war jetzt mit den Indiana Jones Spiele zum Einstimmen aufs Neue? Fate of Atlantis, Turm von Babel, Legende der Kaisergruft. Mit Legende der Kaisergruft hast du mir jetzt, was ist denn Legende der Kaisergruft? Da muss ich jetzt schnell googeln, Alter. Was ist das? Legende der Kaisergruft. Was ist das? Ach, das ist das erste, das ist das, ah, das hab ich nicht gewusst, dass das Legende der Kaisergruft heißt. Sag ich dir, was ist. Das ist so, derf so um die 2000er-Wende, derf das gewesen. Das hat ein Kumpel von mir gehabt. Das hab ich aber nie gespielt. Das ist ein guter Punkt. Das ist ein sehr guter Punkt. Vor allem bei den Alten bin ich dabei. Die Alten, vor allem Fate of Atlantis und so weiter, oder gleich auch mein Lieblings-Indiana-Jones-Teil, wo ich dir jetzt nicht einmal sagen kann, wie er heißt. Du Vollidiot. Der dritte halt. Fuck! Sag mal, spinn ich jetzt, oder was? Tempel des Todes is der zweite, oder? Last Crusade! Oh mein Gott! Hab ich verdient! Der letzte Kreuzzug, selbstverständlich! Du ahnungsloser Fettsack im Internet! Fix! So, jetzt. Luis, nochmal merci für den Sechser, Timmy Boy. Warum waren die Zwillingstürme am 11.9. so sauer? Weil sie Pepperoni-Pizza bestellt haben, aber Flugzeuge bekommen haben. Timmy Boy, den versteh ich net. Der is fast so random wie der Schmidbauer Mani, Alter. Ich versteh's net. Ich versteh. Timmy Boy, dennoch merci. Julia! Servus, hab en geilen Stream, Bussi aufs Baui. Küsschen zurück, Bussi aufs Baui zurück. Was schreibt der Schmidbauer Mani? Habe die Ehre, bin ich da richtig beim Stammtisch? Absolut richtig. Wer war das heut in Nabburg im Netto mit dem Squad Cap? Mitch, das war ich net. Ich war's net. Apropos Squad Cap. Hab ich heut aa e E-Mail gekriegt vom guten alten Bavarian Cap Seppen. Ob mer mir dieses Jahr wieder was machen, fragt er. Well, es liegt net an mir, es liegt an eich. Braucht irgendjemand noch e Kappe? Müsst ihr mir sagen. Langsam nimmt's halt ein bissel Überhand mit da kauf T-Shirt, da kauf Kappe, da kauf das, keine Ahnung. Abgesehen davon, das dauert sowieso 3 Monate, bis die da han. Also wenn ich morgen sowieso net und am Sonntag sowieso aa net, aber wenn ich am Montagnachmittag anruf und sag, ja, mach mal ein paar, dann dauert's sowieso bis März, April. Wahrscheinlich. Cheddar! Kuss auf die Nuss! Weil's wurscht is. Nein, is überhaupt net! Schwarzwurscht is! Cheddar, merci dir. Schmidbauer Mani, das is ein guter. Wirtin, bitte ein Weißbier, Kappe ja, Cap, her da, ich nimm ein, ich soll jetzt net ein dritts Kappe kaufen, aber es kann natürlich auch sein, mittlerweile ist es fast 2 Jahre her, wo wir das erste Mal gemacht haben, dass es schon ziemlich speckig und abgefuckt ist und dass man ein neues braucht. Ob er noch gar keins hat oder wie auch immer. Gut, ich denke, nächste Woche, übernächste Woche, irgendwann schalte ich bei mir die Mail-Registrierung wieder ein. Dann geb ich euch Bescheid, dann tragen sich da Leute ein, die wirklich eins haben wollen. Das war sehr nett, wenn sich da nicht irgendjemand beitragt, der sich denkt, ich hab beim Bier eingetragen, das ist eine gute Idee und ich weiß eigentlich gar nicht, um was das geht. Damit ich ungefähr weiß, wie viel Kappe das wir machen lassen müssen, damit's nicht wieder nach, dass wenigstens ein Wochenende lang halten und nicht bloß 20 Minuten, das war toll. Und so weiter. Aber das ist jetzt nebensächlich. In 3 Minuten fangen wir an. Heut möcht ich absolutes Metagemache sehen. Ja? Heut wird net rumpimmelt, heut wird net rumgegimpt, heut wird net umeinander gewichst oder sonst irgendeine Behindertenscheiße, sondern wir nähern uns, wenn wir da heut 3 Stunden einzocken, wie die Behinderten, und richtig Meta machen. Ja, dann kann man, ja, nächsten Mittwoch wären wir noch nicht fertig, aber dann haben wir in den nächsten 2 Wochen fertig und ich wäre sehr zufrieden, wenn wir da im Januar mit The Last of Us 2 endlich fertig wären. Sag ich dir, wie es ist. Sag ich dir, wie es ist, weil 2,5 Monate haben wir selten ein Spiel gespielt. Selten. Aber das ist ja kein schlechtes, sonst darf man's nicht, sonst hätten wir schon lange abgebrochen. Geil, für Sepp! Der Maestro, wie läuft's? Runter, rauf, hintere Viere, drüber. Drüber, drunter, unter den Teppich rein, dann hat sie sich so verrückt gedreht, dass der Teppich gar nicht gespannt hat. Was weiß ich. Merci dir. Storni, merci für dein Zwickel. Servus, Birger, schöner Gruß aus dem Rottal. Schöne Grüße aus der greislichsten Bergstadt in Niederbayern. Kuss auf die Nuss, merci dir. Ich kauf's eh, auch wenn ich das nicht aufsetz. Ja, aber weißt du, du hast doch auch schon eins, oder? Hast du nicht schon eins, Steffi? Also wenn du keine Kappe nicht kriegst, dass du mir einfach anschreiben brauchst, das ist da klar, oder? Hoffe ich. Spielen wir heut schon was länger, gell, Meta mal. Herr Baumgartner, das ist der Plan. Allerdings bin ich ja ziemlich im Arsch. Deswegen halte ich mich jetzt da lieber mal zurück mit irgendwelchen Versprechungen. Herr Mayer! Oh, leck, was den anderen Ton nicht. Mittlerweile bin ich absoluter Tröten-Pro, Alter. Mein Name? Birger, der Tröten-Bro. Herr Mayer! Welcome to the squad, Bussi auf dein Nussi und was das was ist. Ab in den Chat, der Einzige, der sich dran hält, ist der Herr Baumgartner. Der Einzige, der es verstanden hat! Ab in den Chat, habe die Ehre, Dani, ansonsten ab in den Gulag. Von mir ist wieder ein Zwickel. Es wackelt aber halbwegs. Was wackelt? Wenn ich so mach, wackelt's. Weil ich dummerweise meine Monitore am Tisch festgemacht hab, es war nicht so schlau. Sagen wir's, wie es ist, es war einfach nicht so schlau. 11. September, World Trade Center, ja, aber was hat das mit Pizzas zu tun? Was hat das mit Pizzas und sauer? Das war das eigentliche Pointenpotenzial. Boah, leck, scheenes Wort. Hashtag Pointenpotenzial. Aber das hab ich net erkannt. Ich weiß net, was das mit sauer und Pizzas zum tun hat. Oh, na? Und Tibi, was das Allerwichtigste ist bei Witzen: Wenn man Witze erklären muss. Schwierig, Digi, weiß nicht, weiß nicht. Da haben wir heut im Podcast drüber geredet. Der Kani war heut net da, der hat's im Kreuz. Also er hat nix im Kreuz, aber ihm feid's im Kreuz. Kann das wieder net reden, der alte Bandscheiben-Triple-Fucker. Haben uns ich und der Flo heut drüber unterhalten, das ist ungefähr so, wie wenn andere Content Creator Werbung dafür machen, bezahlte Werbung machen, dass man ihren Content anschaut. Das ist ungefähr so was wie Witze erklären. Der Herr Ratner schreibt: Kannst du Ski fahren, Birger? Ich bin mal Ski gefahren, aber ganz, ganz furchtbar kurz, darum sag ich jetzt lieber mal, nein, net gscheit, ich bin der Snowboarder. Das hab ich sehr lang getan und das kann ich auch einigermaßen. Christian! So ein Schmidbauer Moneypulli oder Cap wär bald fällig, wenn's so weitergeht. Also der Schmidbauer Moneypulli, den werd's wahrscheinlich net geben, aber einen Kacknut-Pulli gibt's. Sag ich euch am Montag. Commander Vollrasch! Nachdem meine Mitgliedschaft nicht angezeigt worden ist, mache ich es so. Wieso ist dei Mitgliedschaft net angezeigt worden? Ich glaub, da mein ich, ist gelogen worden. Schreib einmal was im normaler Chat. Das tät mich jetzt interessieren. Und wenn ich das gelesen hab, doch, da. Da ist eh, Kommando Vollrausch. Wieso wird das net angezeigt? Was ist das für ein Schmarrn? Du wirst bei mir angezeigt, dass du Mitglied bist, aber wann bist du das denn geworden? Das weiß ich net, das seh ich net. So, hat sich jetzt mein Chat aufgehängt da, ja? Herzlichen Glückwunsch, haben wir alles geschafft. Der Real Jab, hallo mein Schatz, hallo! Ich weiß net, ob ich gemeint bin oder jemand anders im Chat, aber hallo! Okay. Schwuler wird's heut nimmer. Geil, wie gesagt, merci dir. So, du bist jetzt der Letzte. Hat meine Tante neulich deinen Joke gezeigt. Wenn einer schwanger ins Wasser geht, ist dann ein U-Boot oder mit die Füß verrostet in meinem kurzen Urlaub? Gelacht hat's gscheit, sie ist Hebamme. Tut mir leid, ich weiß auch nicht mehr, wo ich das her hab, keine Ahnung. Das hab ich irgendwo mal gelesen oder gehört und dann war ich fast gestorben vor lauter Lachen. Und letztes Mal ist mir das einfach so eingefallen. Weiß ich nicht. Den mit dem U-Boot allerdings, den hab ich mir selber ausgedacht. Das ist nur die logische Schlussfolgerung daraus. Ja. So, später haben wir's. 12 nach, Birger, du bist im Verzug! Birger, du bist im Verzug! Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bedanke mich ganz herzlich für die ganzen Alerts. Schluss jetzt. Der Gerwin, Grüße von zu Hause, Grüße nach zu Hause. Kuss auf die Nuss, 58 Monate, hier, diesen hier. Kannst du mal hier, kannst du mal einen sauberen Headnight haben. So schaut's aus. So, schalten wir dabei um. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Herzlichen Glückwunsch uns selbst. Luis, nochmal merci für den Zwickel, 50. Von wann is noch das Spiel? Was, der Last of Us 2? Oder was? Von 2020. Ogmanik, merci für den 14er. So, jetzt ist Schluss, jetzt machen wir aus. Da, der Horzerer ist der Letzte. Der Chef, bin auch wieder mit da. 24 Euro sind einfach zu viel. Jetzt auf jetzt mit der Umeinander-Schmeißerei. Das ist die ganze Woche sowieso so dermaßen aus dem Ruder gelaufen schon wieder, dass es eine totale Frechheit ist eigentlich. Kann jetzt einmal dieses Retake, dass wir wenigstens noch schnell den Sound hören. Ja? Ich mach ihn trotzdem aus, weil's mir einfach wurscht ist. Hey, siehst du das? Das find ich eigentlich schon eine ganz nette Funktion von der PlayStation, wenn man's nur in den Ruhezustand versetzt, dass du dann einfach, da geht's einfach da weiter so. Als hätte man nie aufgehört. So, ich hoffe, Sie haben sehr viel Gelüste darauf, dass wir jetzt umeinander ballern. Ich hoffe, die Leute auf dem DayZ-Server schauen auch zu. Die, wenn nicht zuschauen, seid die Ersten am Montag im Gulag. So, Monitor umschalten. Dann brauche ich kurz von euch, wie immer, die Info. Eine Information. Hört ihr den Ton? Hört ihr den Ton? Hören Sie den Ton? Julia! Ich glaub, die Abby war mit der Margret beim Flexen. Was? Jetzt muss ich kurz überlegen, wir waren Margret gleich wieder. Margret! Margret! Julia, ich weiß nicht. Ogmanik, merci dir, Reaper, merci dir und der Horzerer, merci dir. Ich werd's wahrscheinlich ein bisschen etwas verzögert angezeigt, ich weiß nicht warum. Spielen wir weiter. Ton ist da! Mach aus, da haben wir da, da haben wir schon wieder, wir haben ein Brackel. Das ist alles, was ich weiß. Wir haben die Abby. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass eigentlich ich hier, da, schau, da zuckt mein Hosel. Schau, da zuckt's Hosel. Schau, das zuckt schon. Der Zwickel zuckt, Alter. Das hat einen Grund. Gleich wächst ein kleiner Schwammerl raus. Oder war halt der Wind stark zwischen die, ach, halt einmal. So, Meta haben wir gemacht. Wollten wir mal, hat's geheißen. So, tu ich durchgeleten. Wo müssen mer überhaupt hin? Ich hab doch keine Ahnung. Also, beim letzten Mal haben mer beim letzten Mal schon ein bissel, oh, da haben mer was gefunden. Was haben mer da gefunden? Was ist das? Das nehmen mer mit. Ich lutsch schon wieder in der Weltgeschicht umeinander, obwohl mer's gar nicht brauchen. Erst einmal kurz, okay. Was ist, jetzt ist der Horzerer da, wunderschön. Kuss auf die Nuss. Erst mal nachladen, wir haben 16 Schuss für Pistolen. Wir haben 18 Schuss für unser, was ist das für ein Gewehr? Letztes Mal hab ich's nicht mehr gelesen, letztes Mal hab ich einen Selbstspieler schon gefragt. Was ist das für ein Gewehr? Ich weiß es nicht. Es schaut aus wie ein FAL. Ist das ein FAL? Ich weiß, ich kenn mich doch auch nicht aus. Schaut aus, als hätt ich irgendeine Ahnung von irgendwas. Sag selber. Hä? So, muss ich da auf, oder was ist denn der Plan? Ich seh doch, dass ich da oben auf muss. Echt? Das ist die Idee dahinter. Nein, das ist, oh Gott, Alter. Das mag was werden heut, wenn ich das schon nicht einmal seh. Da bin ich gespannt. Ja, immer schön ins finstere Loch. Wunderschön in der finstere. Hab ich da schon wieder irgendeinen Hurensohn gehört jetzt, oder was? Weiß ich nicht. Haben wir da drin? Oh, cool. Oh, cool. Mir gefällt's da schon wieder gar nicht. Ne? Mir gefällt's da hinten und vorne, mir schleichen ein bissel umeinander in der Weltgeschicht. So, was haben wir da? Nix. Herzlichen Glückwunsch, gut, dass wir nachgeschaut haben. Was haben wir? Oh, nein. Psst, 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 psst. Ja, ich auch nicht fürchterlich. Jetzt tun mir die große Dinger aus. Außerdem stell ich mich so. Das ist der interessanteste Gesichtsausdruck, den ich seit langem gesehen hab. Warum ist denn eigentlich das Licht schon wieder nicht blau? Hab ich jetzt die scheiß Fernbedienung schon wieder verschmissen? Ja, scheißegal. Die Abby unsympathisch einfach. Also mal kurz. Wow! Heiliges Kanonenrohr, du Scheißfotze! Das fängt ja gut an. Ja, das ist ja meine Rede! Der erste sinnvolle Satz, den das gewamperte Kampfkaibe außerhaut. Oh, leck schon, hier, wir haben sogar Letten im Gesicht. Hashtag Letten im Gesicht. So, nochmal. Ich versuche einen kurzen Recap zu tätigen. So, letztes Mal ist versucht worden, am Stream am Mittwoch, dass wir uns mit der Abby so ein bissel sympathisieren und anfreunden und eigentlich merken so, wir wissen ja mittlerweile, warum sie den Joel umgebracht hat. Ist ein nachvollziehbarer Grund, weil der Joel im ersten Teil am Schluss, wenn er die Abby rettet, aus reinen Eigensinn und so weiter, da haben ein paar Kommentare gekommen, das ist absolut richtig im Übrigen. Und dass sie da natürlich auf Rache aus ist, war zu erwarten. Sator, Schluss jetzt! Hoppa, da hab ich nicht auf die Tür geschaut. Mein Fehler, Entschuldigung. Please stop it. Dankeschön, Kuss auf die Nuss, Grüß nach Österreich. Weiter geht's. Und jetzt sind wir auf der Suche nach ihrem Freund, nach ihrem Liebesgspuse, so in Richtung von diesem Riesenrad da hinten müssen wir. Das ist massiv weit weg. Das ist massiv weit weg. Ich muss es vor Sonnenuntergang schaffen. Ich muss es vor Sonnenuntergang. Geht's jetzt um Zeit auch noch, ne? Ja, aber irgendwie schafft's da das Spiel nicht so ganz. May she guide you. Was soll denn das wieder heißen? Wer ist das? Direkt in einen Abgrund. Direkt in einen Abgrund? Was steht da? Diese Freaks stehen schon vor der Tür. Möge sie dich führen. Welche Freaks stehen wo vor der Tür? Natürlich muss ich da wieder in irgendein abgefucktes Scheißloch rein, ist ja klar. Ja, aber es kommt einfach keine Sympathie nicht auf, weil ganz ehrlich, sie hat einfach einen Charakter umgebracht, mit dem wir uns im ganzen ersten Teil. Okay, oh, oh, Entschuldigung. Haben wir Granaten dabei? Ja, das hätte man noch überprüfen sollen, gell? Haben wir noch mehr? Nö. Oh, da sind noch mehr. Wie tun wir? Ach, da ist noch die. Ach shit, da hätte man direkt reingehen müssen. Ja gut, das kriegen wir schon. Kriegen wir schon, nicht lang umeinander pimmeln! Halt die Klapp! So, wo sind jetzt die alle? Da hinten steht einer im Eck, der ist nicht ganz so auf der Höhe. Wie tun wir jetzt da? Eigentlich. Ah, shit, ich kann nicht. Jetzt, wenn er da ins Eck hintergeht, dann packen wir uns. Packen wir uns, packen wir uns. Konzentration. Zero Depth möcht ich sagen. Gleich weg. Net drauf konzentrieren, wer sie ist, sondern was sie erlebt. Das ist ein guter Stichpunkt. Das ist, glaub ich, ein guter Stichpunkt, anders funktioniert's auch net. Und mir haben natürlich auch bei weitem net so viel Sympathie für ihren Freund, den mir grad versuchen zum Retten. Das ist ja auch klar. Aber egal, ja, es ist okay. Es ist ein richtig berechtigter Punkt, finde ich. Einfach mal drauf konzentrieren, was sie erlebt. Jetzt ist die Frage, haben da noch mehr außer der eine? Seh ich da hinten noch irgendjemand stehen? Ja, ja, da ist ein Ziel drauf. Wer ist das da hinten? Weiß ich nicht. Das ist ein Klicker, oder? Ist das ein Klicker oder ist es ein Runner? Ich seh's nicht, ich glaub, es ist ein Klicker. Es ist so finster. Der soll jetzt, aber der bewegt sich auch noch nicht. Ich weiß jetzt auch nicht, was wir mit dem anstellen sollen. Ich weiß jetzt auch nicht, warte mal. Probieren wir mal Folgendes. Kommt man da rein? Ja. Bitte nix anspringen. Das hab ich gar nicht gesehen, das komische Loch da. Aber ist in Ordnung. Können wir da was looten? Jawohl, da können wir was looten. Sehr schön. Schauen wir mal, wir haben auch schon ein bisschen was geskillt, dass man besser durch die Wand sehen kann. Da kann man uns. Schauen wir mal, da kann man uns eigentlich auch vorbeischleichen, gell? Warte mal. Hört der dir? Weiß man nicht, gell? Gefällt mir jetzt nicht. Flaschen mag ich auch nicht schmeißen, weil sonst hört's der Klicker und der Klicker macht bloß Stress. Und wer weiß, wen der noch daher zahlt. Jetzt, wenn sich er da einmal. Ja, das ist eine gute Idee. Jetzt gehst du mal links vorbei, du Trottel, du Trauriger, komm. Jetzt geh, geh, geh. Nicht stehen bleiben. Oh, noch besser. Komm. Jetzt wird's eng, jetzt wird's eng, jetzt wird's eng. Lautloser Kill, wunderbar. Das hört sich doch gut, aber was ist mit ihm? Weil er kommt mir so ein bisschen wie ein Bait vor. Irgendwas, ne? Also ein Klicker steht normal nie einfach nur umeinander. Das glaub ich ihm nicht. Kauf ich ihm nicht ab. Kauf ich dir nicht ab, Diggi. Da kommt jetzt mit Sicherheit irgendeine Scheiße. I guarantee. Warte mal. Jetzt machen wir erst einmal Folgendes. Können wir was bauen? Nein, da haben wir wieder kein. Können wir da was bauen? Nein. Können wir da. Was ist das? Nahkampfwaffen. Ja, das bauen wir. Du, bevor wir gar nichts bauen, bauen wir das. Sehr schön. Jetzt gehen wir da noch schnell vorbei, schauen, ob da ein Loot drin liegt. Nö. Was sag ich denn? Wieso bemerkt jetzt der? Komm, halt dei Maul! War's das? Ja, das war's. Geh mer! Zum Metamoor haben wir uns getroffen, hat's geheißen. Los! Spring! Ja, freilich ziehst du mit deiner Hand auf, für was denn sonst? Hinten war noch eine Flasche, ich hab Flaschen dabei, ich hätt Flaschen dabei, aber das war mir jetzt zu blöd. Sag ich dir, wie es ist. Kann man da irgendwas um, da gibt's mit Sicherheit irgendwas hinten. 100 Pro gibt's da was da hinten, sonst kann man nicht hintergehen. Oder auch nicht. Was haben wir da? Ein wenig an Loot. Jawohl. Was haben wir da oben? Und was ist das da? Das schaut mir an, als könnt man's looten. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Das ist der Affentyp. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht, kann man da irgendwo rauf oder so? Ist das alles, was da hinten gibt? Das ist aber nicht der Teufel. Du, das ist aber nicht der Teufel, ne? Nein, das ist nicht der Teufel. Bist zu schnell zum Klicker hingegangen. Stimmt, da war was, gell? Wenn man nur in der Hocken, aber mit der ganz normalen Geschwindigkeit sich von hinten anschleicht, dann hört er einen. Ja, das schaut auch schon wieder so nach Trap aus, als es zu spät ist. Komm, hör mir auf! Da geh ich nei. Wetten, dass da auch wieder irgendein Arschloch drin ist? Hey, Arschloch, ich komm jetzt! Du chillst die Kniescheibe und das klar ist. Komm mit. Oh! Haha! So, kann man etwa die Kombination aussuchen, so wie wir das selber machen, oder quälen wir uns durch, bis ich's find? Nehmen wir mit. Was sonst noch was? Da haben wir auch noch was. Wunderschön. Wunderschön. Jetzt pass auf. Hey, irgendwo muss ja ein Hinweis sein. Vielleicht im Geschäft daneben, hä? Und normalerweise liegt da irgendwo ein Zettel umeinander. Haben wir irgendwo irgendwelche Zahlen oder so? Kann man da durch? Ah. Oh, schon, ne, irgendwo in dene Gschäfter muss was sei. Do bin ich mir doch sicher. Do bin ich mir sicher. Kummt ma do eini? Probiere ma's. Ich hab en Klickersound gehört. Hol dich nicht hinunter, ich hab den Klickersound gehört. Ich glaub aa, dass 555 Nase is, mindestens, ja. Was hammer do? Beierl zum Skillen, mehr Beierl zum Skillen. Du hast 25 zusätzliche, mir kann ma was verbessern. Schaue ma uns dann an. Zuerst loote ma die Bude la und schaue ma nach irgendwelchen Hinweisen für ein Ding. Auf einem Karton beim Buddha-Kopf liegt die Notiz mit dem Safecode. Sprengen, des schaue ma uns jetzt an, weil ich do kei Wort net glaub. Wieso hab ich die? Wart mal, ich bin doch extra um mich. Ich bin doch extra um mich. Wo, wo? Wo? Do net. Do vielleicht? Hallo? Hallo? Ich seh hier keine Notiz. Sie sagt bloß, dass ma do hinten net rauche darf. 68, 96, 89. This is not the Buddha-Kopf. Ja, ich hätt jetzt aber geschätzt, vielleicht is do a Buddha-Kopf. Ja, gut. Ich werd trotzdem einfach behaupten, dass du mich angelogen hast. Ich sag des, wie's is. Ich sag des, wie's is. Ja, mir lachen umeinander. Der Pelo war so gut. Pelo, press F im Pelo. Vorausgesetzt, es stimmt. Wir werden sehen, ob's stimmt. 68. Ja, a bissel cheaten is erlaubt, ja. Wenn ich eich schon dabei hab, für was hab ich eich sonst dabei? 68. 96. Ja, ich hör en Klick. 89. Ja. Pelo! Das hat echt geklappt. Kriegst du den Daumen? 69, 69, 69, auf das hätt ich eigentlich gehofft, ja. Geb ich zu. Oh, Urban Warrior. Was kriegt ma do? Lesen. Stadtkrieger, Nahkampftraining für Zivilisten. Was heißt denn CPL? Corporal. Lance McGrath. Okay. Nimm ich. Gib ihm. Was hammer do? Neuer Verbesserungszweig, Nahkampf. Okay. Bin net so der Nahkämpfer. How about? Leck mir am Arsch. Schaue ma mal, jetzt is der dritte Zweig freigeschalt. Was kann der so? Es gibt echt nur en vierten mit ihr. Alter, is jetzt des die ganze zweite Hälfte von dem Spiel, spiele mir mit der Abby oder was? Impuls. Nachdem du einen Gegner mit einem Gulag getötet hast, ist innerhalb eines kurzen Zeitfensters dein nächster Nahkampfangriff ebenfalls ein Schlag. Was is denn sonst mein Nahkampfangriff? Ein feichter Schoß. Schläge sind Nahkampfaktionen mit großem Schaden gegen betäubte oder überraschte. Ah, okay. Is eigentlich gar net so schlecht. Was is des do? Verbesserte Medikits. Anfertigen. Ne. Erhöhte Zielstabilität. Verbesserte Zielstabilität. Was? 100? Was? Verbessere die Zielstabilität und Genauigkeit während der Bewegung. Um 100 %, ja gut, während der Bewegung. Schnellere Medikits, erhöhe die Geschwindigkeit bei der Verwendung eines Medikits, des is aa ganz stark eigentlich. Impuls hält länger an, 70 % Dauer. Ja, is eigentlich aa net schlecht. Messer anfertigen, braucht keinen Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit bei Bekappten. Ja, Alter, es is halt so schwierig, do irgendwas zum Fokussen. Atem anhalten, braucht kei Sau, Lauschmodus, Reichweite. Des kriegen ma ohnehin und verbesserte Gesundheit. Mal drauf geschissen auf den ersten Tree. Fertige zwei Messer an, mit denen du bei den meisten Gegnern lautlose Kills durchführen kannst. Du kannst sie auch benutzen, um dich aus dem Griff eines Klickers zu befreien. Des is net schlecht und der Impuls is aa net schlecht. Do kommt dann, do tät ich gern bis zum dritten, aber schnellere Bewegung in Bauchlage interessiert mich net. Do tät ich gern bis zum dritten, aber was kostet des? 50, 60, 110, 150. Ja, des is aa net schlecht. Aber des mit dem Impuls hört sich gar net so schlecht an. Nachdem du einen Gegner mit einem Schlag getötet hast, ist innerhalb eines kurzen Zeitfensters dein nächster Nahkampfangriff ebenfalls ein Schlag. Des heißt, ich kann im Prinzip zwei Gegner one-hitten. Sehe ich das richtig? Ich glaube schon. Ja gut, was baue ma aus? Messer anfertigen. Oder en Impuls. Weil wann mach ich schon Nahkampf? Gut, ich hab jetzt grad einen erschlagen. Ja, gut. Aber nemme ma Messer anfertigen. Ja, des is a bissel der Oh-Shit-Button, ne? Oh-Shit-Button, ne? Und hammer do, kenne ma sonst irgendwas ausbauen? Nö, aber mir brauchen aa net viel bis zum nächsten Ding. Rezept freigeschaltet, Messer herstellen. Natürlich kenne ma mit keine Messer, doch, kenne ma schon herstellen. Des kostet des eins jeweils, oder was? Nö, do brauchen ma noch des dazu, des, des, des. Also des brauchen ma eigentlich nur für die Messer. Tu's gleich mit vier Messer. Tu vier, hau vier Messer ei, was wurscht is. Hau ei, kenne ma brauchen. Und do drinnen irgendwo Klickertrottel. Die Frage is, wie ich do reikomm. Ich mein, des bringt mir ja do gar nix, wenn do Klickerdeppen drinnen. Da waren wir schon drin. Ah, mir tun mal Pistolen raus. Das nehmen wir natürlich mit. Das ist eine ganz typische Loot-Location. Und mit der Schmied, ja, das war klar, dass da noch was ist. Wunderbar, Waffen ausbauen schadet natürlich auch überhaupt nicht. Vor allem, wenn wir wirklich jetzt da ein paar Stunden mit der Abby umeinander laufen, das wird schon alles sein. Ah ja, ich verstehe. Wird schon alles seinen Sinn und Grund haben. Schau mal. Ah, ich hör euch schon. Ja, ich schon. Verdammter Mist. Rennt mir einfach vom Leib. Wo sind sie, oder was sind sie? Und es sind die da direkt? Oh, die sind da direkt. Ja. Warte mal. Jetzt macht vielleicht die Bauchlage da Sinn. Die Frage, kommen die da durch? Da müssen wir jetzt vielleicht mit der Flaschen arbeiten, weil wir die weglocken müssen. Weil wenn der da bloß so auf 2 Meter hin und her geht, dann krieg ich's Kotzen. Und der geht da bloß. Kann ich die Flaschen? Kann ich die Flaschen? Warte mal. Was ist, wir machen? Ich weiß nicht, was wir machen. Eben beide hinlaufen. Wieso genau laufen die zwei jetzt da nicht hin? Kann mir das irgendjemand sagen? Er macht aber auch nicht den Eindruck. Nein, das wollte ich nicht! Na dann. Wie gesagt, deswegen haben wir ein Messer gebaut. Das hab ich jetzt nicht verstanden, warum sie die Klicker nicht da hinlocken lassen. Wird wahrscheinlich zu einfach gewesen. Wird wahrscheinlich zu einfach gewesen, und warum ich den anderen nicht seh, das tät mich jetzt auch interessieren. Ich hab mich extra langsamer in der Hocken bewegt, aber gut. Und die Taschenlampen sehen Klicker nicht. Naja, gut. Wieder mehr Dusel gehabt als Verstand. Aber das, mein ich, hilft dem eh nicht. Du, das hilft dem nicht. Schauen wir da nochmal schnell, haben wir da noch irgendwas übersehen? Nö. Na gut. Möchtest wetten, dass da hinten auch wieder so Arschkrampen sind? Hallo, grüß Gott. Was ist da drin los? Ist da drin was los? Hallo? Das hat mich jetzt kurz erschreckt, muss ich ganz ehrlich sagen. Was haben wir da? Was ist es? Lesen! Bo! Es tut mir leid, dass ich nicht hier war, als du zurückgekommen bist. Hier muss es aussehen, als hätte eine Bombe eingeschlagen. Irgendwie muss der FEDRA einen Tipp über unsere kleine Rationenoperation gegeben haben. Ich wette, das war Jiao die Ratte. Ich konnte ein bisschen was von unserem Zeug verstecken, aber ich fürchte, unsere Geschäftspartner werden nicht erfreut darüber sein, dass ihre Lieferung weg ist. Ich habe ein paar Vorräte in den Safe gelegt. So, Sprengi, wo ist da ein Butterkopf? Halt dei Maul. Tschüss. So, möchtest wetten, dass da irgendwelche Fotzen unten sind? Ich hab's ja schon gehört. Ich hab's ja schon gehört. Tu mir das Gewehr nachladen. Das ist kein Butterkopf, das ist ein Apfel. So. Warum hab ich das Gefühl, ich muss gleich wieder schlägern? Wow! Arschloch. Arschloch trifft's auf den Punkt, ja. Tu mal, heil dich mal. Oh, nein, das wollte ich nicht. Heil dich mal. Wir heilen uns jetzt einfach. Ich habe das Gefühl, heilen ist jetzt eine gute Idee. Und das ist überhaupt nicht X, was ich da druck. Wunderbar. Hat uns auch schön was gedroppt. Da ist das Backtracking. Aber da drin muss ja noch irgendwas. Das ist laut! Das ist laut! Du Kackfrisur! So, jetzt gehen wir erstmal auf Scheißhaus, da liegen wahrscheinlich Beierl drin. Gib Beierl. Beierl, gib! Oh, hello, lady! Oh ja. Oh yeah! Saure Doppelläufige! Nimm mich! Peng, peng! Bett! Können wir da jetzt wieder. Oh Gott, wir haben noch keinen. Ach, ach, ach. Ja, hat sich schon rentiert, dass ma da umeinander looten. Wunderbar. Schau her. Was hammer da noch? Gib Mun. Kann ma da noch mehr nachladen? Wer hätte das gedacht, es gingen bloß zwei Patronen in der Doppellife. Was, was, was? Magst du mal zuhauen, du Rind? Was tut denn die? Bist du behindert? Wieso wechselst du die Waffen? Hallo! Zuhauen! Bruder, was war das jetzt? Hab ein ganz schönes Chaos angerichtet. War extrem noobig. Geb ich zu. Geb ich zu. War schäbiges Gameplay. Unter aller Kanone. Unter aller Kanone. Wir heilen uns lieber gleich nochmal. Besser is das. Das war dumm. Birger, Konzentration. Nicht auf R1 haut man zu, sondern auf Viereck. Memo an mich. Viereck! Du Trottel! Und jetzt heil dich! Du Bummel! Auf L1 weicht ma aus und auf Viereck hauen ma zu. Okay, bin schon Start. Damit. Nein, das wollt ma nicht. Nachladen. Scheiß Gamepad-Rotze. Sag das, was ist, ich flipp aus. So, immer erst ins Eck schauen, ob's da was gibt, ich weiß nicht. Märtyrertor. Waffenstillstand wurde gebrochen, aber ihr kommt zurück. Was heißt das? Lass mich ran, da ist so ein Fenster drin. Was in Gottes Namen 30 ist das? Hä? Was ist das wieder für ein okkulten Scheißdreck? Lass mich lesen. Gib lesen. Aha. Meine Prophetin, bitte gewähre mir, könntest du. Ah ja. Vielleicht ist es unmöglich, worum ich bitten möchte, aber ich muss dich bitten. Segne die Wolves mit deiner Erkenntnis, deiner Weisheit, deiner Liebe, auf dass sie ihren selbstsüchtigen Wegen abschwören und ihre Waffen niederlegen, mögest du Frieden in die Welt bringen. Ich hab irgendwie das Gefühl. Frieden? Kein Thema. Bleibt auf eurer Insel. Die hat wieder was Vernünftiges gesagt. Kann es kaum fassen. Und da war ein Vogel. Vogel wo? Da ist doch garantiert irgendwo was drin. Was soll denn? Da. Irgendwas schäbert da so komisch seltsam. Und überall kann man aufgraben. Ich weiß nicht so recht, was man das sagen soll. Kann man zuerst noch auf die andere Seite nur mit, da, mein ich, wenn wir da herkommen, weiß ich nicht. Ich glaub nämlich auf meiner Seite, wo wir jetzt gerade sind, da geht's weiter. Was gibt's da? Da stinkt's nach Loot. Ah, da stinkt's aber auch schon wieder nach finsterem Loch. Was ist das? Ich hab keine Zeit jetzt zum Lesen! Schieb doch mal deine scheiß Romane in dein... Durch dich wurde eine Verrückte zur Märtyrerin. Oh Gott, was haben wir denn da wieder? Hallo? Oder noch was? Oh! Ja. Easy. Gut, dass wir geschaut haben. Nimm. Ja, aber das war so ein Holster-Ding, oder? Ein Gewehrholster und jetzt können wir beide Gewehr. Ja, wunderschön. Wunderschön, das ist genau, was ich sehen wollte. Wunderbar. Ja, Schrotflinten halten wir, heben wir unsere. Wo haben wir denn da jetzt eigentlich wieder? Was ist denn das wieder für ein Kackloch da? Oh! Kann man da noch wieder, haben wir noch was gefunden? Ich glaub, kann ich meine Dingswaffen ausbauen? Nein, wir haben absolut. Ah, Schalldämpfer war eigentlich auch mal nicht schlecht. Aber die Flaschen heb ich mir lieber auf für Drahtbomben, sag ich dir, was ist. Ah, können wir gar nicht bauen. Weißt du was, bauen wir einen Schalldämpfer. Den verschieß ich sowieso, eigentlich hätte ich nicht bauen sollen. Ich mein, ihr wisst, wie's läuft, den verballert ich sowieso wieder irgendwo. Wie's halt halb ist. So, schauen wir da nochmal. Da kann man doch auch noch, kann man da nicht noch umgehen? Nein, kann man nicht. Gut, passt. Dann machen wir mal das Licht aus. Dann schauen wir, was weitergeht. Bundeswehr ist so lost. Ja gut. Wo nix ist, kann nix lost sein. Komm ich da rauf, den hab ich schon der Lurte lorten. In die Stirn. Ist die Frage, warum kann ich da vorne raufkraxeln und da. Was, die Schrotflinten ist schon wieder voll? Ist unser Hacke besser oder ist das besser? Weiß ich nicht. Kim, Vollsprint hinlegen. Das war nix. Ja, sie hat's in die Arme, net in die Füß. Die Sonne geht unter. Die Sonne geht unter. Da gibt's doch aa wieder irgendwas, hundertprozentig, oder? Irgendwas. Ich riech doch, dass ich, wenn ich jetzt da umspring, irgendwas tun kann. Wart einmal, ich spring mal um und schau mal. Los. Da los. Ach, da kann ma da umisehn und dann daat's die da umiziehen. Ja, ich versteh schon. Ich versteh schon, interessiert keine Sau. Los, gehn mer. Irgendwo muss es weitergehen, der gelbe Kantenmaler, der war aa da. Wunderschön. Und oben. Brackel, Brackel Hulk. Abby der Hulk. Oh, da schaut's jetzt wieder nach Schlägerei aus. Überprüft alle Gebäude. Sichert den Weg zum Märtyrertor. Angel, komm mit. Ihr zwei zur anderen Seite. Sie beschützen uns alle. Ich geh mal da rein. Geh mal da rein. Und überblick mal gemütlich die Lage. Wir haben ja eigentlich net wirklich a lautlose Waffen. Oh shit, wer sieht mich noch? Mit, mit. Eine ihrer Waffen. Das Wurzelland ist trostloser, als ich dachte. Wer labert denn da? Wie konnte man jemals hier leben? Ist die dort? Der Prophetin gesegnet. Dank ihr. Wie viel sind denn das wieder? 15? So viele Gebäude, so viel Überfluss. Jetzt war natürlich wieder von Vorteil, wenn die Reichweite von dem Scheiß da höher war. Ist eh klar, aber weißt du selbst. So, warte mal, jetzt probieren wir mal. Wer sieht mich da? I got the high ground. Oh, wo die ganzen Affen sind. Und da werden wir nicht recht viel reißen. Ich muss ein paar so ausschalten. Was, wer sieht mich da jetzt? Seh ich nicht einmal jemanden. Jetzt da hinten weiter. Hilft mir alles ein Scheißdreck. Ich muss irgendwie die Leute herlocken und einzeln ausschalten. Die Frau ist breiter als ich am Wochenende. Ja. Bestätige. Und da hinten geht's. Ah, jetzt warte. Geh mir da auf. So viele Bücher, so viel unnützes Denken. Oh shit, da ist jemand. Konntest du noch nie etwas lesen, das vor der Katastrophe Chill mal, chill mal, chill mal. Nein. Ist da um Deckung? Und denk daran, was mit Noah passiert ist, als man ihn mit einem Buch erwischt hat. Vielleicht können wir aus ihren Fehlern etwas lernen. Ja, die gingen wieder, glaub ich. Schreiben wir lieber weiter eigene. Du willst aus ihren Fehlern lernen? Seh dich doch um. Verstehe. Weise Worte. Nicht meine, die der Prophetin. Sie führe uns. Sie führe uns. Oh, sorry. Oh, oh. Was? Ein Wolf ist auch hier! Wissen die jetzt noch, wo ich... Na, was ist? Geh noch mal dort. Wo ist sie hin? Geh noch mal. Alles genau absuchen. Schnappt sie euch. Ruhe. Halt's Maul. Ja. Ja, geh weiter nach links, Kim. Ja. Wo ist denn? Konzentration! Oh, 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 oh. Der Maul, du Trottel. Okay. Ich seh halt net, wer. Ah, da hinten ist einer. Da hinten seh ich auch noch umeinander wursteln, ja. Das ist ja der Einzige, der da umeinander pfeift. Ich seh sonst nix. Die Frage, ob. Ah, da ist noch einer. Ja, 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 seh. Is die Frage, ob des Gras glangt, dass uns die net sehn. Da hinten is aa noch einer und links. Also es sin mindestens noch, da hinten is aa noch einer. Ich märk gern da ummikomme. Probier jetzt. Jetzt secht er grad her, wenn er hinter dem Ding verschwindt. Scheiße, ich komm net weg. Wieso bleibt das jetzt da hängen, du Rind? Ja, stimmt, da haben wir noch. Ich seh die halt aber aa so schlecht. Wieso bin ich so schlecht im Spotten, sag mir das. Alle bringen wir um! Hinten is noch Loot bei den Leichen. Ja, hab ich schon, das glaub ich war e Waffen. Also e Melee-Waffen, die interessiert mich eigentlich net so. Tschüss! Ja. Pfeiffer is eigentlich aa gar net so. Müssen doch noch mindestens zwei sein. Da in dem Gebiet, da war doch aa noch einer drin, oder net? Der is doch da viere gegangen. Ja, scheißegal. Scheißegal, ich geh weg! Ah, da oben, da drin greit noch einer umeinander, der mich gleich sieht. Hast dich verroren mit deiner Stöhnerei. Ja, wie kommen wir jetzt da um zu denen? Ohne dass sie mich sehen. Was ist denn das wieder für ein Schmarrn? Ja, da links oben is er, der kleine, etwas hellere Fleck da. Und da, Lausbur. Fixle, am Freitag schon gleich fünfmal net. Kuss. Hab jetzt wieder für Steps gehört. Was waren denn das jetzt für Steps? Das war ich nicht selber. Lausbur, merci. Hab die Ehre, Birger und Stream, bin endlich da, Jungs, Mädels. Liken nicht vergessen! Das ist mal das Allerwichtigste. Kuss auf die Nuss, merci. Die 25 sind zwei. Und am Freitag, wo ich, da gilt immer, bin ich zum, oh, zu zweit sind sie nicht. Okay. Das, der sieht mich wahrscheinlich. Was war knapp. Und jetzt ficken wir den Typen im ersten Stock, ficken wir auch noch. Lausbur, merci dir, Kuss auf die Nuss, da hast du absolut recht, wer nicht auf den Like drückt, ab in den Gulag. Schau mal, wo der ist. Der ist direkt über mir, der checkt einmal gar nichts. Liegt da irgendwo Loot umeinander, mit Sicherheit, da haben wir alle Zeit der Welt. Das darf der hübsch der Letzte sein. Schau mal. Können wir da überhaupt rauf? Da drin. Owen, bitte sag mir, dass sie dich nicht erwischt haben. Ja, ja, chill. Ja, ja, chill. Bleibt der? Hat man da Deckung irgendwie? Ja. Das war knapp. Knappe Kisten! Hab ich gerochen, du Wichser! Hallo! Wenn das nicht absolutes Pro-Gaming war, dann weiß ich nicht was. Weiß nicht, was euer Problem ist. Ich seh da keinen einzigen Doff bis jetzt. Ich fürchte allerdings, der kommt schon. Da waren das jetzt alle. Der Musi sagt, da haben irgendwo noch welche. Hab ich die Schrotflinten nachgeladen? Ja, hab ich. Wo ist jetzt das letzte Arschloch? Hallo? Ah, halt, stopp, da kommt was. Irgendwo muss doch da der letzte. Oh, Bingo! Und ein bisschen was, das nehmen wir natürlich mit. So. Okay, irgendetwas sieht mich. Die Frage ist, sieht irgendjemand von euch irgendwo da einen umeinander laufen? Ich nämlich nicht. Hilft mir meine Aufspürerei irgendwas? Nö. Stehen wir mal auf. Ich kapier's nicht. Dann müsst man beten. Hallo? Ich check's nicht. Da, doch, da hinten. Dank des Auto-Aims. Was tut denn da hinten, Alter? War's des noch net? Hammer's jetzt? Normalerweise sagt's doch immer so, das war's. Sie is auf alle Fälle eine ähnliche Killermaschine natürlich wie die Ellie. Tut mir leid, press F for respect. Zero depth, bitch. Zero. Do hammer gar kee Lamp gesiehn. Der Wahnsinn. Der Wahnsinn. Do hab ich erscht kee Lamp net gesiehn. Allerdings sieh ich aa kee Lamp, weil ich net weiß, wo's weitergeht. Muss ich durchs Gebäude durch, oder was? Und Musik sagt mir, irgendwie is es immer noch net klar. Hallo? Was soll ich machen? Wo soll ich hingehen? Aber vielleicht is das Gebäude is so riesengroß, vielleicht muss ich da irgendwie durch, ja? Treppenhaus oben oder so? Schauen wir nochmal. Werd uns helfen. Okay. Muss einen Weg durch dieses Gebäude geben. Sagt so keiner. Es is übrigens, glaub ich, der einzige Kritikpunkt am Spiel, den ich hab, dass der Dialogsound so sauleise is. Und weißt du, was wir jetzt machen? Wir haben halt alle Zeit der Welt, Kinder. Is mir scheißegal, ob's schon 9 oder 10 oder 11 is. Wir haben alle Zeit der Welt. Jetzt pass auf, nein, net umschalten. Was tu ich denn für einen Scheiß machen? Pass auf, wir starten jetzt eine Umfrage. Wir starten jetzt eine Umfrage. Ihr entscheidet. Das hab ich nämlich letztes Mal ein paar Mal gelesen und ich Vollidiot hab net drauf reagiert. Pass auf. Eine Umfrage. Wir gehen in mein, wo kann ich in meinen Kanal selber eingehen? Warum muss ich das eigentlich, warum gibt's denn da kein Tool dafür? Mir geht's so hart auf den Sack. Jetzt pass auf. Ab in den Chat. Wir haben eine Umfrage und zwar Untertitel an? Fragezeichen, weil dann sehen wir, wen's was sagt. Und es gibt einfach nur Ja, Nein. Ab dafür. Umfrage ist gestartet. Ich schau, wenn wir einigermaßen auf der Höhe sind, schau ich nochmal nach. Das entscheidts ihr. Ich tät jetzt ohne, tät ich der Backer. So, oh mein Gott, wo haben wir jetzt wieder? Vielleicht komme ich da rein. Oh Gott, ich ahne Fürchterliches. In den finstern Scheißlöcher is halt immer, weißt das schon. Da is halt immer Schwammerlgefahr, akute Schwammerlgefahr. Tu mir gleich mit Schrotflinten aus, damit. Naja. Oh, eine Kaffeemaschine. Einen sauberen Segafredo! Pipi-Pause? Flippnase, sag mal, eine Dreiviertelstunde schon. Net wieder einfach anspringen, net, net. Das tun wir net. Brav. Oh, was liegt da? Schrotflinten-Mun. Die nehm ich natürlich mit. Da schau hin. Ein Rucksäckchen. Okay. Ja. Oh, da kann man mal aussiluren. Oh, da liegt was, das nehm ich mit. Im Schund. Was haben wir da? L3 ansehen. Was? Also. Weil das ist gar nicht mehr schön. Jetzt muss ich nur noch runter zur Straße. Aber jetzt mag der Hermann Hüttler schreibt so kurz AFK und Sachen reduzieren. Das lass ich mir durchgehen. Kann übrigens passieren, wenn ich so um 10 umeinander noch Bock hab, weiter zum Spielen, dann werden wir kurz die Raucherpause einlegen müssen. Gehen wir schnell eine, gehen wir schnell eine. Was ist das hier? Was ist das hier? Das ist eine berechtigte Frage. Die Frage wollte ich War klar, direkt in ein Scar-Lager gerannt. Freilich haben wir direkt in einem Scar-Lager. Wo wär man sonst? Was haben wir da? Wir brauchen aber nichts aus dem Scar-Lager. Schau hin. Wer sind die Leute? Lesen sollst du, Rind. Cable. Hau ab! Nett. Auf echt schräge Art. So! Jetzt mein ich, müssen wir mal mit der Waffe noch. Was kann man da? Nachladegeschwindigkeit, Schaden. Ah, Schaden mit der Schrotflinten ist natürlich primär, das ist eh klar. Allerdings Stabilität, Hammer und Rückstoß. Was haben wir da noch? Stabilität, Feuerstoß. Interessiert mich eigentlich gar nicht. Sag ich dir, was ist? Schaden in die Schrotflinte. Schaden, wie viel Schaden gibt? Plus 30 Prozent. Das ist normalerweise dann, das soll ja den Klicker mit einem Schuss eigentlich vernichten. Ibi. Außer mit die Punkte, für was haben wir's noch? Normalerweise müssten noch welche umeinander liegen. Achtung, diese schöne Animation, das freut mich, dass die so schön gemacht ist. Und alles, was ich sehe, sind ihre breiten Schultern. Freu ich mich. Was hat's jetzt genau gemacht? Weiß ich nicht. Was genau macht man? Was macht man an einer Schrotflinte, damit's mehr Schaden macht? Die Streuung verringern, oder? Damit nicht bloß 10 von 20 Schrotkugeln treffen, sondern 18. Ist gleich mehr Schaden. Ja gut, das lass ich mal durchgehen. Haben wir da noch irgendwas, wo wir mal eine Runde heiteln? Was ist denn eigentlich mit diesen Scar-Typen los? Schlafen die auf dem Kurfei? Was ist mit denen? 50-50, as always. Was heißt das? Was soll das heißen? Capricorn? Na ja, gut. So, kurzer Blick. Was sagt die Umfrage? Wir haben 250 Stimmen, das lass ich mir eingehen. Das ist ein verfickter Ernst, Mann. 51 % sagen ja, 49 sagen nein. Dann, ich mag euch net. Ich mag euch net. Ja, jetzt haben wir 50-50, leckt's mir am Arsch, ne? Halt, stopp! Hier bleibt alles, wie es ist! Ich hass euch! Vollidioten! Oh na, wieder ins finstere Loch. Ich mag net gegen Menschen kämpfen, ist irgendwie immer schöner als gegen die Klickertypen. Die verursachen immer so viel Panik. Die sollen mich in Ruh lassen. Please go away. Es stinkt doch auch schon wieder nach einer Trap. Ich riech's doch. Tu mit Schrotflinten außer. Du tust doch eh, was du willst. Ja gut, das stimmt in gewisser Weise. So nah beim Märtyrer Tor zu sein. Verdammt. Dieser Ort ist rau. Weiter, runter. Aber er erfüllt seinen Zweck. Also, sollen wir auch nach den Ausreißerinnen suchen? Emily führt bei Sonnenuntergang einen Trupp in den Wald. Sie findet sie. Ist die Frage, was wir da tun. Möge die Prophetin Gerechtigkeit walten lassen. Mögen sie als Beispiel für andere dienen. Ja, ich wollt grad sagen, die gingen jetzt mit Sicherheit irgendwo umeinander. Shit. Denk mal dran. Du Okay. Oh shit, da hinten. Starkes Messer. Ich muss jetzt kurz einmal mir den Überblick verschaffen, zumindest so gut wie ich einigermaßen kann. Und wo da überall Leut kommen können. Das macht mich narrisch. Oh, die Steps machen mich narrisch. Chill. Bei mehr seh ich eigentlich nicht aus. Umfallen, sofort umfallen. Ich hoff, dass da nicht noch jemand anders einerkommt. Okay. Phase 1. Das Ding war clear. Wenn ich da jetzt runnerspring, hört er mich wahrscheinlich. Das ist nix. Ja, einfach einmal schauen, ob wir die alle verrannt kriegen, ohne dass uns irgendjemand sieht. Aber es ist immer schwierig. Einer sieht uns irgendwie allweil. Da jetzt umspringen, hören mich die? Kommt man da irgendwie um? Die umspringen müssen. Ah! Chill. Wenn ich da jetzt umspring, hört mich die. Bleibt die da stehen und dreht um wahrscheinlich, ja. Aber wenn's wieder vierer geht und ich spring um, hört's mich noch eher. Ja, fuck. Ja, dann müssen wir warten, bis es jetzt wieder nach links abhaut. Gehen wir um, bringen wir da hinten alle um und schauen wir, dass wir ein Stockwerk tiefer kommen. Ich hör da die ganze Zeit. Ah, der ziemlich nah, gell. Probieren wir's. Das gibt's aber nicht. Wo bin ich nur reingeraten? Sieh mal. Wo bin ich? Hier wurden Betäubungs- und Rauschmittel hergestellt. Beunruhigt dich das? Die Menschen vor der Katastrophe waren unkontrolliert. Deshalb brauchten sie diese Chemikalien. Urteile nicht vorschnell. Denk daran, sie kannten die Worte der Prophetin und ihre Weisheit in diesen Dingen nicht. Sie waren nicht Ja, umkehren. Hau ab jetzt, damit ich da ab. Mich kriegst du nicht. Close one. Komm. Raum. Darf ich mit sie? Noch links und noch links und noch links und noch links. Easy! Kriegen mer schon. So, jetzt pass ma obacht. Da is unten noch einer, auf der anderen Seite is auch noch einer und hinter uns, unter uns is auch noch einer. Überall liegt Loot umeinander, da hab ich wahrscheinlich schon wieder drei Viertel davon übersehen, aber das ist mir jetzt ehrlich gesagt sauber wurscht. Wo genau is jetzt die andere da? Der Wallhack is schon gscheit mies, gell? Ah, die Steps machen mich narrisch. Ich sag das, was is, bei die Steps wer ich narrisch. Schön brav mit hier. Bravi Maus. Bitte, bitte, schlafi, schlafi. Scar is müde. Scar, schlafi, schlafi. Da hinten hab ich noch einen gesehen, ja. So, jetzt is die Frage, wo is denn die da übereinander gekrebst? Wie kommen wir da ein Stockwerk weiter runter, ohne dass uns jemand sieht? Das is ein bissel risky, aber ich hör da schon wieder Steps irgendwo in der Nähe. Aber es müsst schon gehen. Es müsst schon gehen. Springen wir nicht ganz runter, das macht wahrscheinlich zu viel Lärm. Huch, da is die neben mir. Oh, wie schaut's aus bei euch? Oh shit, oh shit, jetzt haben wir die Kacke da. Ja. Hier ist ein Wolf! Scheiße, verkackt. Troy! Okay. Schade. Schade, das war jetzt dumm. Ich hab nicht gewusst, wie das da unten ausschaut, aber gut, hab ich Pech gehabt. Oh, das is das fette Spitzhacke. Das nehmen wir natürlich mit. Das nehmen wir natürlich mit, das dicke Spitzhackengerät. Haben wir da noch irgendeinen Loot? Ja, gut, kann man lassen. Ja, die Hälfte angesteuert, die Hälfte erschossen. Passt schon. Is nicht so tragisch. Hey, aber ich bin sehr stolz auf mich. Bis jetzt hab ich noch keinen Schalldämpfer umsonst geschissen. Aus Versehen. Das is ja schon mal etwas. Das is ein Fortschritt. Hab ich eigentlich ein Flaschel dabei? Ja. Müssen wir uns heilen? Nein. Richtig. Zero Death sind Zero Death. So. Aber ich weiß, wo wahrscheinlich gleich einer passieren wird. Dem, dass ich da wahrscheinlich nämlich runterfall. So wie es immer is. So, wie viel Schuss haben wir für die Schrotflinten noch? 16, 18. Ja, eigentlich haben wir ganz stabil. Je mehr, dass wir lautlos umbringen, da geht's, glaub ich, weiter, desto besser schaffen wir das. Jetzt muss ich runter zur Straße. Runter zur Straße. Aber da schaut's mir wieder nach Schlägerei aus. Das dacht ich mir. Ich drück jetzt schon mal vier. Oh, du bist genauso. Oh, du bist ein größeres Bummel wie ich. Du bist ein größeres Bummel wie ich! Ich tu dich weg! Du Fetzer! Ah! Okay. Packt sie! Sag mal. Oh, nicht gut. Okay. Okay, fuck off. Was? Okay. What? Also, es is geskriptet, es gehört, aber jetzt hab ich so, krieg ich jetzt einen Hammer auf den Detz! That escalated quickly. Okay. Da hab ich mir so viel Mühe gegeben, hätt ich einfach durchlaufen auch können. Owen! Oh, wieder ein paar Rückblicke. Owen! Und das, was der Sprengi sagt, na ja, Zero Death sind bei der Abby Standard. Hey. Stetige. Hey. Stetige. Ist alles okay? Ja. Schlechtes Timing? Nein, nein. Herr Teltschik, da wennst natürlich jetzt in Teil 8 des Streams fragst, um was in dem Spiel geht, werden wir uns wahrscheinlich hart tun, dass ich dir das jetzt erkläre. Gibt es Befehle? Das kann ich dir nicht erklären. So ähnlich. Das ist wie eine Serie. Das musst du anschauen. Hilft nicht. Wie wäre es, Und es ist ja sehr empfehlenswert. Wenn wir Isaac einen Moment mal vergessen? Owen. Weißt, was ich dir jetzt sage? Für die zweite Hälfte vom Spiel schalten wir jetzt halt Untertitel hei. Jetzt pass auf. Untertitel, Story, Dialog, Story und Kampf. Ne, oh, schau her, das is sogar ziemlich gut gemacht. Story, Dialog, nehmen mer, Größe machen mer klein. Hintergrund machen mer aus, Namen machen mer ein, Namensfarben machen mer ein, Richtung. Aktiviere einen Pfeil neben den Untertiteln, der die bildschirmbezogene Richtung der sprechenden Person angibt. Farbe weiß. Das is jetzt gut. Oh, das is net gleich schon gemacht. Du das letzte Mal hier? Is doch in Ordnung. Sieh dich um. Sieh dir alles an. Is jetzt das wieder, zieh mich bitte in die Länge? Ah, wart einmal, mir hammer wieder in dem, ah ja, mir hammer wieder in dem Zoo, oh, mei, schau hi, mei, es is ein schönes Zebra. Schön zeichnet. Du überstreichst doch nicht etwa Macs Wandbild. Ich verschönere es. Das ist echt ein Aufstieg von Firefly Graffiti. Oh, hast du schon von dem neuen Firefly gehört? Ex-Firefly. Tja, sie hat gehört, dass sie sich in Santa Barbara sammeln. Hatten sie auch irgendwelche Beweise dafür? Nein. Ach, echt? Oh, kriegen mir da grad so ein bissel die Vorgeschichte mit, so wie die Abby auf dem Weg zum Joel is? Hast du Bogenschießen geübt oder sowas? Oder sowas. Was hat er denn geübt? Ich mag wissen, was er geübt hat. Da sind überall Ziele umeinander. Was muss ich machen? Kriegen mir sowas wie einen Bogen oder so? Oder kriegen mir jetzt gezeigt, wie's. Oh, Bierpong! Haha! Ja, so is brav, Chat. Oh. Aber es hat ein Kind Abby, komm wieder runter. Was? Komm wieder runter. Wieso? Versteckst du was? Ja, ich glaube, du hast das hier unten noch nicht genug gewürdigt. Was soll ich denn da würdigen, Alter? Du hast ein Kinderbeitel gemalt, du Trottel, du Trauriger. Sag ich, ah nein, jetzt kann ich endlich mal dazwischen brüllen, weil jetzt kann ich einfach nebenbei mitlesen, was passiert ist. Nice, was ist das? Krake! Ist Alice auch hier? Ja, draußen mit Mel. Ja, wart, Alice, gleich wieder der Hund, gell? Quetschen, schütteln. Was? Ist bei euch alles okay? What the fuck is this? Läuft die Beziehung gut? Größtenteils ja. Ich meine, sie ist schon richtig süß. Ganz im Gegensatz zu mir. Oh. Hinter deiner harten Schale steckt auch ein weicher Kern. Dein schlechtes Gedächtnis. Selektives Gedächtnis. And now kiss. Auch nicht. Okay. Unter der Treppe. Oh! Da hab ich schon was entdeckt, was man da tun kann bei der Treppe. Ah, das wundert mich jetzt ein wenig, dass man nicht darten kann irgendwie. Das wundert mich. Schauen wir mal, was man noch so alles machen kann. Wo waren wir schon? Bitte verlassen Sie den Kasseneingangsbereich. Der Eintritt ist heute umsonst. Der Gift Shop. Was tu ich da jetzt? Ich versteh nicht, was ich da tun soll. Sag halt einmal, mein Fall. Du schaust das da an. Was soll ich jetzt machen? Soll ich draufschießen? Aber das ist ein Unterwasser-Glockentauch-Dingsbums. Bei der Treppe Bogen übersehen? Wo Bogen übersehen? Bogen wo? Gib Bogen. Almighty bow. I don't see the bow. I see just a very bad drawing of a fucking Leon. Bogen übersehen, Bogen, geh zur Treppe. Ja, da ist die Treppe. Da ist eine Treppe, ich geh nochmal Treppe. Ich geh nochmal zur Treppe auf, schauen, was passiert. Ich hab alles genügend gewürdigt. Ist das die Treppe? Warte einmal. Hallo, da ist natürlich zu. Irgendwo liegt das Spielzeug umeinander. Ja, irgendwo, glaub ich, muss ich jetzt Bogen schießen. Der rosa Bogen, du blinder Uhu. Was für rosa Bogen, Alter? Seid ihr behindert? Ich glaub, ihr seid nicht ganz die. Oh. Was für ein Bogen, Alter? Halt jetzt mal dein Maul. Ah, das erklärt die Zielscheiben. Oh ja, Mel und ich machen hier einen kleinen Wettkampf. Warum schaut denn aus wie der Ashley ihr Frostbow? Oh, ich glaub nicht, dass dir das Spaß macht. Es ist ziemlich kompliziert. Ja, Bogenschießen ist wirklich extrem kompliziert. Und es funktioniert. Die Regeln? Okay. Bitte, bitte net jetzt irgendjemand Olympia-Anwärter für Bogenschießen sei, von dene red ich net, sondern einfach en Bogen aufziehen und den Pfeil davor schießen, das kriegt sogar geistig Behinderte hin. Wenn ich gewinne? Herr Geilbuffet, du, egal wie viel Storytime und Emotions sind, dass die Abby zeigen, sie is und bleibt the Lästig of Us. Mit der Legend kann man bloß bleed finden, werd net besser mit ihrer. Abwarten. Oh shit. Sei ganz locker. Ich hab doch eh getroffen. Was möcht er von mir? Er soll mir was schießen! Guck mal, wo schießt das Ding hin? Ja, so! Isaac wär beschämt. Jetzt halt. Also der Bogen, wenn halt einer umeinander pimmelt. Achso, ich muss da. Zwei geschafft. Aber noch nicht alle. Macht doch nichts. Es ist wirklich eine irre komplizierte Technik. Wie wär's, wenn du mal dei dummes Maul hältst, du Vollidiot? Du darfst da ausschauen. Wieso geht das net? Wieso geht das net? Versteh ich net. Heilige Scheiße. Fünf. Fast geschafft, Abs. Ja, wo zielt? Okay, Kind, wir sollten so aimen! Zählt das auch? Nö. Komm schon, komm schon. Oh, du machst das so gut. Zwei, um mich zu schlagen. Kein Druck. Ich bin gerade ziemlich stolz. Du brauchst nur noch eine. Ja, ich sag aber komm her! Da ist noch. Nur noch 10 Sekunden. Verdammt, du hast es geschafft. Du hast die meisten Punkte. Ich hab die meisten Punkte! Noch Zeit übrig, stimmt's? Sechs es! Beim Übungsschießen, jetzt schießen mir noch ein paar Lichter aus. Drei. Das geht wieder nicht. Zwei. Oh, ich seh keinen mehr. Das ist noch weitergegangen. Das ist noch weitergegangen. Ich seh gar keinen mehr. Ich hab alle runtergeschossen. Geschafft. Ja, easy. Beim ersten Mal. Wie gefällt dir das? Schreiben Sie jetzt wirklich die Anzahl hin? Toll. Du kannst einfach alles. Sei still und schreib meinen Namen auf. Bloß besser und schneller als der Rest, das ist wichtig. Mach ich. Später. Hast du Angst, dass Mel rauskriegt, dass ich hier war? Nein, das ist ihr egal. Wer ist der Mel oder die Mel, glaub ich? Okay. Oh, die Hundezeichnung. Ganz ruhig. Tatsächlich schreiben sie sie. Nettes Detail. Oh, ich hab Okay, es gibt noch eine Sache, die ich dir zeigen möchte. Kann ich jetzt nach oben? Ja. Ist das die Leiche des Kapitäns? Die habe ich schon gesehen. Hast du ihm eine Weihnachtsmütze aufgesetzt? Was? Nein. Kann man lassen. Ich bin so unfassbar gespannt, wie das Spiel ausgeht. Weil Nach dir. am allernaheliegend. Hast du das alles gemacht? Ja, es ist einfach Weihnachten da drin. Schön. Warte, bis du alles siehst. So weit hätte man mal vorher Weihnachten spielen sollen. Ja, besser passt. Setz dich. Jetzt gibt's einen Nikolausi. Jetzt gibt's einen Nikolausi. Da bringt der Nikolausi raus. Ist Mel net die Schwangere? Das kann sein. Das tät Sinn machen. Weil das so die, ich glaub, das ist so die Geschichte dieser kleinen Gruppe vom Owen. Ist er der Owen oder der David? Gibt's einen David überhaupt? Der Abby, Owen, Mel und Alice. Glaub ich, heißt der Hund. So, das ist so die kleine Gruppe, wo die Geschichte herkommt. Probier das. Er gibt sich sehr viel Mühe, ja. Und? Da ist Snooze. Eine schöne Aussicht. Oh, na klar. Banausin. Death by Snooze. Soll ich etwa lügen? Ja, natürlich. Du bist doch sauber zu gut aussehender Typ für das. Drum. Sie ist verrückt nach Weihnachten und wir haben Jahrestag, also. Das finde ich echt süß. Ach, fick dich doch. Nein, ich wünschte, jemand würde mich so sehr lieben, dass er das macht. Verdienst du doch nicht. Was, Geschenke? Oder jemanden, der mich liebt? Warum hast du so gute Laune? Hab ich das? Lass das Training heute sein. Abby, wenn der Mond aufgeht. Ich hab Joels Bruder gefunden. Er ist in einer Siedlung in Wyoming. Woher weißt du das? Ein paar Fireflies, die mit ihm gedient haben, wurden geschnappt. Ich dachte, er ist da schon lange weg. Ja. Haben diese Typen noch was von ihm gehört? Es ist eine Spur. Ich muss dem nachgehen. Okay, aber selbst wenn er wirklich da ist und du ihn findest, weiß er vielleicht nicht, wo Joel ist, stimmt's? Sagst du's den anderen? Es sind alle an Bord. Mel eingeschlossen. Wir können nächste Woche los. Isaac lässt niemals so viele Leute aus der Basis. Er ist einverstanden. Bullshit. Wem ist Gerechtigkeit wichtiger als Isaac? Er weiß, was Joel getan hat. Hey. Wir machen das gemeinsam, klar? Klar. Okay. Wo zur Hölle san mer jetzt? War das wieder bei der Ellie? Stimmt, mir haben en Hammer auf den Kopf gekriegt. Da war ja was. Da war ja was! Oh, werden mer jetzt aa so aufgehängt und ausgeweidet und so en Scheißdreck? Ich möcht kurz auf das Detail hinweisen, wie sie die Note. Oh. Ja, da hätt ich jetzt aa net so viel Bock drauf, muss ich sagen. Oh. Nein! Boah, leck, is das mies, Alter. Boah, leck. Aa wenn's sie is, aber boah, leck, is das mies. Ey, die hab ich doch schon achtmal umgebracht. Boah, leck, is das mies. Boah, leck, is das mies, Mann. Sie sind voller Sünde. Befreie sie, damit sie auch meine. Oh, is das mies. Da waren mer mit der Ellie, oder? Da haben mer zugeschaut, wie das. Lara! Wo ist die andere Abtrünnige? Falsche Antwort, fürchte ich. Stutz ihr die Flügel. Was heißt das? Oh, leck mich am Arsch! Das war bei mir, oder? Ja, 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 ja! Oh. Das ist der, das ist der, ja, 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 ja. Ja, ja, in diesem Auto, da aus Ding. Oh, boy, oh, oh, oh. Alter, wie asozial kommt das? So was hab ich in dem Spiel noch nie gesehen. So was hab ich in dem Spiel noch nie gesehen, Alter. Aber. Helfen? Die Dämonen kommen. Schneid sie ab. Sie gehört zu ihnen. Lev. Das is übrigens doch net Ellie, sondern war offensichtlich sie, wer immer die zwo jetzt da san, keine Ahnung. Ich dachte, das is jetzt so ein Rückblick, dass mir mit der Ellie eigentlich sie schon mal gesehen haben, ohne dass mir's wissen. War jetzt eigentlich auch cool gewesen. Ich schwöre bei Gott, sowas hab ich noch nie in einem Spiel gesehen, auf diese Art und Weise, das dermaßen sich echt anfühlt. Fuck off, Alter. Fuck. Oder war's doch die Ellie? Oder können wir jetzt, na, jetzt eskaliert's. Wir haben keine Waffen und gar nichts. Seid auf der Hut. Fuck. Okay. Oh, shit. Was soll die Scheiße? Was soll denn da dagegen? Okay. Komm, Goliath! Wir müssen weg. Wir müssen weg, trifft's auf den Punkt. Ja, wo? Einfach in den Stau rein, Alter. Wo ist mein Gear, Alter? Die Küste ist da. Die Küste, die Küste, Mom ist die Küste. Küste, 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 Küste. Na, kann ich stalken. Ah, ganz schlecht. Du, wir laufen eh schon. Wir sind unterwegs. Ich seh einen Scheißdreck. Ja, super. Wo ist noch jemand? Sie sind überall! Ich seh einen Scheißdreck! Hier drüben! Hilfe! Ich hab doch auf Ausweichen, du Fotze! Wieso nimmst du nicht die scheiß Fackel? Da schlag ich mit dem Ziegelstein, du Arschlochviech! Hier sieht doch alles gleich aus. Wisst ihr wirklich, wo es lang geht? Ich hab keine Ahnung, wohin. Was muss die richtige Richtung sein? Ja, die schauen aus wie so Waldläufertypen. Das ist die kleine Schwester vom Aragorn. Ich lauf einfach. Bruder, ich weiß nicht, was passiert, aber ich lauf einfach. Ah, unangenehme Szene. Du, ich spring einfach noch so. Das schaut doch gut aus. Das schaut doch richtig gut aus. Das schaut doch richtig gut aus. Lauf mal. Muss ich ihr helfen? Ja, tolle Idee. Kennst du jetzt da einige? So, mein Ziegelstein. Die sind frisch. Gibt's noch einen anderen Weg? Die sind frisch, essen wir's, was? Glaubst du wirklich, wir würden dann diesen nehmen? Bruder, wo sind meine Waffen und der ganze Scheiß? Muss ich jetzt wieder von vorne anfangen? Möchtest du mich verarschen? Oh, da ist was. Komm schon, Lev. Da weiß ich nicht. Mach auf. Komm schon. Was war denn das? Was ausschaut wie ein Camembert. Ja, da muss natürlich wieder die Abby herhalten mit ihren, was weiß ich. Los. Zero Death bis jetzt. Ich bin sehr stolz auf mich. Ja, ich hab schon. Wenn nicht, fuck you and see you tomorrow. Oh mein Gott, jetzt kommt das Riesen... Ah, was tu ich denn? Komm, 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 komm. Boah. Gib der fetten Schnalle! Was tun wir mit der? Was tun wir mit der? Oh, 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 die hat eine dicke Sacke. Ist das da etwa mein Rucksack? Oh shit, Motherfucker. Prügel die Fette zur Scheiße! Nö! Aber no! No! Oh shit. Oh shit. So, was ist mit dir? Komm, hab ich irgendwas zum Schmeißen oder so? Ah, die haut aber zweimal zu, das dumme Rindviech. Nimm an mich. Nö. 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 Oh, oh. Nö. Komm, nochmal zuhauen. Hau zu. Oh, langer, langer, langer Schwinge. Oh shit. Langer Schwinge. Langer Schwinge. Nochmal langer Schwinge. Ja, was jetzt? Haust jetzt zweimal oder dreimal zu, du Fettsau? Jetzt kannst du aber mal eine aufs Maul haben! Ja! Und jetzt halt! Adios, Madame! Oh, oh. Nein! Alter! Okay. Okay. Alles in Ordnung? Ja. Dunk. Das war der mächtigste Horny Bonk, den ich seit langem gesehen habe. Okay. So, Equipment-Check. Is alles da, was hingehört? Pistole. 18 Schuss hier, Schrotflinte, ja, Heilung kann ma brauchen, da pflanzen ma uns eine ein. Cooler Kampf mit der Fetten. Hat mir jetzt gefallen. So, was haben wir da? Wie schaut's im Rucksack aus, hab ich gefragt. Rohrbomben. Verbesserung können wir nicht machen. Ah, so ein Viertel die Schar kann ma noch brauchen. Die Messer sind schon stark, vor allem wenn die ein Klicker packt. Und das Ding auch. Der Rest schaut mir eigentlich ziemlich stabil aus. Zwei Heildinger, klar, aber stopp, nochmal zurück. Wie schaut's da aus? Oh, da kann man was ausbauen. Atem anhalten interessiert mich nicht. Was haben wir da? 40 Impuls. Haben wir Impuls jetzt schon geskillt oder nicht? Das ist so, nein, haben wir noch nicht. Und was ist da? Der Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit. Das ist eigentlich, ist mir auch nicht so wichtig. Aber das da, Bewegungsgeschwindigkeit beim gepackten Gegner, das ist. Ja, gut, kriegen wir schon. Was haben wir da? Ja, das ist genauso gut wie meins. Eine Flaschen haben wir dabei. Das sind die Dinge. Kriegen wir da noch irgendwo einen Loot zusammen? Finden wir noch irgendwo eine Schar? Ist hier irgendwo eine Schere? Entschuldigung, könnten Sie den Müll bitte nach einer Schere durchsuchen? Das wäre wunderschön. Das wäre wunderschön und würde mir sehr gefallen. Aber es schaut nicht so aus. Mir schaut's jetzt eher wieder so aus, als, mich tät wundern, nicht, oder nicht wundern, besser gesagt, wenn jetzt ein Abschnitt wieder gegen Zombie-Viecher kommt und vor allem gegen diese Stalker-Wichser. Die hasse ich auf dem Tod. Die riechst doch bis daher. Was macht der Arm? Schauen wir mal. Da ist garantiert Loot herin. Schauen wir ein bisschen umeinander. Das schaut gut aus. Oh, ist das ein Werkbank? Ich fass das nicht. Oh, da haben wir was gefunden. Oh, was ist das? Soll das sein? Was? Ihr braucht Vorräte. Was ist das? Wir sind noch nicht aus dem Schneider. Das ist eine Luftpistole. Saublöde Redewendung. Saublöde Redewendung. Eine Jagdpistole. Genau, kann die? Das kann eine Jagdpistole. Was macht denn die anders wie? Ach, die hat wieder bloß einen Schuss mit so einem Riesenkaliber, oder was? Okay. Schauen wir zuerst rundum, da muss noch Zeug rumliegen. Echt seltsam, dass Scars jetzt auf Scars losgehen. Scars gehen auf Scars los. So, tu mir erstmal looten. Erstmal rundrum alles. Oh ja, da ist. Oh, Messer können auch so gefunden werden, die muss man nicht alle. Oh ja, Schere, Schere, wunderbar. Bauen wir noch ein paar Messer. Nein, ihr geht's jetzt da nicht weiter. Ich muss jetzt da looten. Halt's mal eure Maul, ich hab jetzt keine Zeit für einen Scheiß da. Was haben wir jetzt da? Ein Wafferl. Ein Wafferl ausbauen ein wenig. Wo haben die Waffennarrischen? Was ist der Sinn einer Jagdpistole so? Größeres Kaliber, oder? Hohe Reichweite, hoher Schaden und langsames Nachladen. Das ist so ein richtiger Damage-Huhn. Huhn. Was haben wir da? Pistolenrückstoß? Wir können eh nichts ausbauen. Wir haben bloß 35. Na ja, gut. Na ja, gut, dann müssen wir bis zum nächsten Tisch warten. Detaillierter mag ich das jetzt nicht durchsuchen. Was haben wir da? Atem anhalten interessiert mich nicht. Da haben wir nichts gefunden. Und zum Craften, wir könnten jetzt natürlich, wir haben zwei Messer, das gelangt mir, da baue ich lieber unsere Nahkampfwaffen aus, weil das Hacke ist brutal. Und dann ist eine Schar normalerweise weg und für das brauchen wir dann wieder drei Viertel die Schar. Ja gut, kriegen wir schon. Was haben wir da? Ja, zwei Rohrbomben passt schon. Je nach Bedarf bauen wir uns dann, je nachdem, was wir halt brauchen. Ja, ich glaube, aber es heißt normal nichts Gutes, wenn die Pistolen da liegt. Das heißt, Fette incoming. Ja, tu mir die Fetten her. Tu mir die Fetten her, was kann das Ding? Oh, da darf man nicht verschießen. Das ist wertvolle Munition. Was haben wir da? Lesen wir mal. Vielleicht werden wir vorgewarnt vor irgendwas. Da hab ich wieder Blutflecken dran. Fuck these scars, Matt. Eddie! Ich bete zu Gott, dass es dir gut geht. Der Waffenstillstand ist gescheitert. Wir haben den Befehl zur Neueinteilung, wieder nach Hause zu kommen. Ich habe zwei Suchtrupps nach dir ausgeschickt. Vergeblich. Bitte finde diese Nachricht und komm zu uns. Verdammte Scars, Matt. Okay, sagt mir eigentlich ehrlich gesagt gar nix. Was hammer da drin? Gibt's a bissel. Oh, jetzt kannt ma was leveln. Jetzt kannt ma gegebenenfalls was leveln. Und a Rohrbomben kannt ma aa. Oh, schau hie, was da alles umenanner liegt. Schau hie, was da alles umenanner liegt. Jetzt bauen ma a Rohrbomben, damit ma das Zeig da net liegen lassen müssen. Los. Is mir wurscht, dann sprengen ma die Affen in die Luft. Ja, das, was der Herr Klimek schreibt. Liken net vergessen! Jetzt geht einmal jeder her und drückt auf den Like-Button. Warum? Wisst selber net, weiß aa ich net, is mir aa scheißegal, aber ihr drückt's. Hier kann ich, oh, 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 das is a riesen Gebäude da. Gehn ma mal. 2000, Alter. Wo is es da? Is es Welcome to Loot Town? Welcome to Loot Town. Welcome to Loot Town. Gib ihm. Is da was drin? Im Regal drin? Ich kann nichts sehen. Da liegt was am Boden. Na, hammer schon. Da hammer noch was. Oh ja, da. Sechs, das hat schon passt, dass ma unser Rohrbomben gebaut haben. Das Medikit hammer so gefunden. War das schon a Medikit oder war das? Da, Alter, da gibt's so viel Loot. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Also, aber mir haben ja eh so Stuff. Also mir haben ja eh Zeit. Oh, 17 Materialien nehme ich natürlich schon mit. Aber zur Werkbank mag ich jetzt nimmer zurückgehen. Warum? Weil ich zu faul bin. Frag keine so komischen Fragen. Das dürfen nur Leute fragen, die zum ersten Mal im Stream sind, und da sehe ich keinen. Ist jemand zum ersten Mal im Stream? Frage. Ist jemand das erste Mal grad bei mir im Stream? Ab in den Chat. Loot im Spind? In was für einem Spind? Ich habe keinen Spind gesehen. Loot im Spind muss, ja, wir haben ja eh ziemlich gut beieinander. Der YBO ist nei. Hallo YBO. Das ist schön. Bist du eigentlich mehr so für, ich sag schon immer YBO. Bist du eigentlich mehr so der Übo oder der YBO? Das hast du mir nie gesagt, was der lieber ist. Ja, sprengen du bitte. Ja, das war klar, dass der Peak Comedy Club sich jetzt da mit, ich bin zum ersten Mal. Zum ersten Mal. So, wo müssen wir hin? Schubs mich nicht, du Rind! Wir sind fast an der Küste. Nur noch ein kleines Stück. Wolfi hat heute das erste. Was hat sie jetzt gelabert? Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Weißt du, wie du draufspringst? Oh, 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 was? Oh shit, okay, egal. Dämonen! Bleibt hinter mir! Okay, wir überprüfen alle Leichen auf Loot. Können wir uns irgendwie verstecken überhaupt? Weiß nicht, kann ich nicht sagen. Bis dahin hilft aber noch, gell? Haben wir vielleicht aber auch schon übersehen, vielleicht haben wir schon drauf vorbeigelaufen. Vielleicht ein bissel näher herkommen lassen und dann in den Kopf schießen, probieren, dass wir bloß eine Kugel brauchen. Ah, komm, Alter, ich hab jetzt gar keinen Bock auf die Scheiß. Oh, shit, Alter. Ja, toll. Achtung! Was passiert jetzt? Da vorn! Ein Dämon! Mit Dämonen haben wir da. Gehen die auf, oder was ist mit denen? Was ist mit denen? Boxen die, oder was tun die? Ja. Was tun wir mit denen? Wie wär's, wenn du mit deinem Bogen einmal runterschießt? Das hört keine Sau! Was tu ich jetzt mit denen da? Kruzifix! Ja, jetzt hat er sich schön herdreht. Kommen wir mal nach. Wo ist der Rest? Kommst du? Ja, komm! Mein Gott, jetzt haben wir so viel Munition verschissen, weil ich bloß runtergesprungen. Weil ich bloß einfach runtergesprungen! Gib Schrotflinten! Das war wieder totale Scheiße! Spring runter jetzt, du Rind! Wehe, von euch keiner Munition droppt oder irgend sowas. Ich glaube, wir müssen hier lang. Ja, und da sind wieder irgendwelche Arschlöcher drin. Die mir jetzt nur, oh ja, das Willst du, dass ich euch beide hier allein lasse? Lasst uns. Das is net so gut für uns. Kann ma den aufmache? Ja, der hat sich richtig ausgeschaut danach, als kann ma ihn aufmache. Nee, das war wieder nix. Deswegen denk ich mir, oh, was haben wir da? Ah, ein bissel Heal. Wenn da schon wieder zwei Healpackerl liegen, dann heißt das nix Gutes, das weiß ich. Ach Gott, ich riech's bis daher, dass jetzt gleich wieder irgendeine Scheiße passiert. Sag's, wie's is. Jetzt durchsuchen wir aber zuerst, weil ich die Pistolenschuss wieder haben will. Da haben wir was. Da ist grad irgendwas aufblinkt, hab ich mir eingebildet. Da haben wir noch was. Einfach eine scheiß Rohrbombe hab ich geworfen, für was hab ich's denn gemacht? Was? Haben wir nix. Ah, überall liegt ein wenig was. Ja, Querschuss nehm ich auch als Entschuldigung. Ja, das nehm ich als Entschuldigung. Ich nehme die Entschuldigung an. Schauen wir auf der anderen Seite noch. Haben wir da schon? Haben wir schon alles? Ja, wie tun wir da? Nein, das war die falsche. Da ist noch was. Wenn wir schon alles verscheißen mit der Munition und mit der Rumschieße, das ist halt das Kreislige, weil man das halt, natürlich passiert's mir mit Maus und Tastatur auch, natürlich. Ja. Aber da triff ich halt einfach um 50 Prozent bis 100 Prozent besser. Machen wir. Möchtest du wetten, dass irgendeine Scheiße passiert, wenn ich die erste da jetzt durchwirf? Du bist dran. Vorsicht mit dem Arm. Ja, bloß mal. Hast dir einen Arsch gegangen, ich hab's genau gesehen. So. Genau das dachte ich mir. Das Tor klemmt, ja, natürlich klemmt das. Beeilung! Nein, nicht. Wie läuft es da draußen? Er vertraut auch schon Scars. Wie ist jetzt da draußen los? Was ist jetzt da? Für was und mir, ich hab keine Zeit für scheiß Rohrbomben, die explodieren sowieso nicht da, wo sie können. Hey, ich hab keine Zeit für Rohrbomben! Für was hab ich so viel Munition? Mehr von denen. Okay, mehr von denen, Abflug. Nur eine Minute. Du musst dich gut festhalten. Okay. Okay. Ja, vielleicht ist es gar keine so Fotze. Mein Arm! Geh mir, geh mir. Ja, natürlich, dein Arm ist Schrott, Scheiße, Alter. Konzentrier dich aufs Atmen. Ein und aus. Das, was der Werner Werner schreit übrigens, springen. Ein. Komm, wir gehen mal. Und aus. Wir gehen mal. Abflug jetzt da. Hey, Zero Death sind Zero Death, Kinder. Einen Ton möchte ich hören. Was ist jetzt? So, nochmal sprinten. Probier die Türen. Probier die Türen. Frag, ob Infizierte da sind. Nee, Infizierte. Geht nicht auf. Geht nicht auf. Probier die anderen. Wer ist denn eigentlich er? Ist der der Aang aus Avatar? Ich hab irgendwie Aang aus Avatar-Vibes bei ihm da. Ihr da. Keine Ahnung, wir wissen es nicht. Dei dem da. Nein. Dei dem da, dei dem Gartendierl. Hopp jetzt. Aber die Abby ist doch super stark, die kann doch, ja, sagst das. Sagst das. Gehen wir rein, bevor uns jemand sieht. Der Wurzelsepp ist das erste Mal dabei. Haben wir wirklich irgendjemand das erste Mal dabei? Das ist immer interessant, das ist aber schön zu sehen. Wenn's wirklich wahr ist. Ich kann mich ja nie auf euch verlassen. Verzählt's mir, könnt's mir verzählen, wie der Tag lang ist. Oh, können wir jetzt mal wieder Runden chillen mit den Bratzen schon, Baby? Spätestens überhaupt. Ja, freilich ist schon 20 vor 10, du kannst mir am Arsch lecken. Hilf mir bitte mal. Burning Crusade, ne? Letztes Mal nicht gestorben, also Mika nicht. Heut noch. Wer luart uns da zu oder luaren wir mir aussi? Luart da jemand rein oder luaren wir mir aussi? Ich kann's nicht. Oh, der schaut. Hey, das muss nur gerichtet werden. Okay? Ja, ja, freilich. Nur richten. Weißt du, wie das geht? Sie ist eine Doktortochter, die kann wirklich wissen, wie das geht. Schneid es in Streifen. Leg dich hin. Ich werde ihn jetzt bewegen, okay? Okay. Ja, so Zeug, das ist wie, ich kann mit so, kennst du diese Videos da, wo sie Leute dann irgendwie was brechen und so einen Scheiß? Ich hasse es, Alter. Beim Tennisspielen knacken oder irgend so ein Scheiß. Oh, sie hat eine Schiene gebaut, ey. Da wird eine Schiene gebaut. Hab ich in DayZ gelernt. Okay. Oh, die ist schon ganz schön kasig. Leck mich am Sack, du. Aber da war ich auch kasig, tu dich nicht an. Oh, die ist wirklich gescheit kasig. Was hat denn die da für? Willst du wissen, wie ich diesen Namen bekommen hab? Günther. Abby. Ah, doch, Abby. Danke fürs Abschneiden. Jeder Judenzwerg bei der Bar Mitzwa. Hat er nicht gesagt. Echt einfach bloß ein kurz Danke fürs Abschneiden und dann wird wieder zugemacht? In dieser Gegend ist einiges los. Auch wenn es ihr schlecht geht, die Narben bei Scar ist jetzt so. Solltet ihr besser morgen verschwunden sein. Wir kommen klar. Ja. Das war's jetzt. Muss ich jetzt kurz einmal schnell meinen Senf dazugeben? Erstens, die haben sich grad gegenseitig das fucking Leben gerettet, haben durch einige Scheißdinger und das ist jetzt der Abschied. Weißt du, an was mich diese Geschichte da jetzt erinnert? An die zwei Brüder aus dem ersten Teil, wo dann der Kleine in der Nacht zum Schwammerlsepp wird und Abby den umbringt. Hab ich schon mal bessere Kurzgeschichten gesehen. Muss ich jetzt einfach das erste Mal so sagen. Da hab ich schon mal größere emotionale Bindung gesehen als das. Vor allem, weil sie zwei Scars sind. Okay. Owen. Können wir wirklich nicht in diese Türen da hinten rein? Oder war der kleine Hosenbiesler bloß zu blöd dazu? Da kommt noch was, keine Sorge. Ja, nicht spoilern, dass noch irgendwas kommt, sonst irgendwas, lasst mich einfach labern. Ich mach dann schon einen Rückzieher. Tut euch nicht hinunter. Aber es wird. Was genau sagt man das dann? Irgendwas muss ich doch da damit tun. Das riech ich da bis daher. Oder? Oder wie komm ich da jetzt wo drüber? Kann ich da umspringen? Warte mal. Ah, da rum. Okay, Inventarcheck. Wir haben ziemlich Munition gelassen. Ziemlich sogar. Können wir irgendwas craften? Brauchen wir nicht wirklich. Den können wir brauchen. Einen Schalldämpfer können wir auf alle Fälle brauchen. Und unsere Nahkampfwaffen kann man eigentlich auch brauchen. Dass da keine umeinander liegt, ist ein bisschen ärgerlich. Das Aquarium ist gleich hier. Das Aquarium ist gleich. Wir haben nicht mehr weit weg von dem Punkt. Warte mal, nicht Waffen wechseln, sondern. Ah, ich werd nie klarkommen mit dieser scheiß Gamepad-Steuerung, ohne Witz. Gehen wir halt wieder in das nächste finstere Loch. Ah, ich hab's gerochen. Ja, so viel ich kann. Das hab ich gerochen. Müssen wir uns irgendwie heilen? Ja, können wir machen. Easy. Heilen wir uns voll. Und dann nehmen wir das Medikit mit. Sehr gut. Hopp, klappt zusammen. Passt. So, Pistole raus. Nachladen, vier Schuss san besser wie keiner, für ein, zwei Runner gelangt schon. So, weiter geht's. Da schauen wir aus. Schon wieder eine Werkbank. Die muss ja irgendwo Zeug umeinander legen. Oh ja, ja, füll wieder auf. Schau dir das an. Schau hier. Nix drin. Müsliriegel können wir auch nicht fressen. Das Ding können wir auch nicht. Können wir das zusammen? Nö. Na gut, dann schauen wir, was wir bauen können. Schauen wir mal, was wir bei der Elefantenpistole finden. Stabilität. Oh, da kann man Schaden ausbauen. Das heißt, Schaden haben wir da, Stabilität brauche ich mit der Schrotflinte nicht wirklich. Nachladegeschwindigkeit, ich find eigentlich, dass die zwei Gewehre bei ihr extrem schnell nachladen. Da brauche ich nicht Nachladegeschwindigkeit skillen. Wenn, dann einen Schaden für die Elefantenpistolen. Rein damit. Kostet der Schaden, genau, 80 plus 25 Prozent nochmal, wenn die Fetten kommen und ich dran denk, dass wir das Ding haben, dann, ja, da tust du mit dem Schraubzieher zweimal rundum, dann macht's mehr Schaden. Ah, jetzt kriegst du einen neuen Lauf, oder was? Jetzt wird putzt, der Lauf wird putzt. Alles sauber ausbürstelt, wegen WD-40, damit die Kugel schnell rausflutscht. Funktioniert das theoretisch so? Ich weiß es nicht. Aber gut, schaut gut aus. Easy peasy lemon cheesy. Ja, easy. Dann der mir jetzt halt, der Pistolenhalfter war halt noch geil, damit ich schnell wechseln kann, aber das krieg ich sowieso wieder nicht auf drei. Das krieg ich sowieso nicht auf drei, drauf geschissen. So. Ja, das versprüht schon wieder sehr viel Zuversicht in mir. Haben wir da, warum durch die Tür gehen, wenn wir da durchgehen können? Was haben wir da alles? Wenn man vom Teufel schmatzt. Dankeschön. Pistolenhalfter. Oder heißt es einfach nur Halfter? Ich weiß, ist mir wurscht. Ich kann auf alle Fälle jetzt zwei Pistolen parallel tragen. Halt einmal dei Maul. Oh, zum Skillen haben wir auch was. Jawohl. Was haben wir da drin? Warum krieg ich nicht keine Munition? Ich hab grad so viel Munition braucht. Spiel, gib Munition jetzt. Vor allem für die normale Pistolen wenigstens. Kruzifix. So, schau, jetzt kann man das Ding da beieinander, da haben wir durchgeladen, da haben wir durch, überall haben wir durchgeladen. Tun wir mal den Schund. Her mit dem Schund! So, Meter machen, bitte. Wenn wir da auf, ja, das hab ich schon gerochen. Immer da, wo die gelben Kisten sind. Haben gar keine gelben Kisten, was laberst du? Da hinten wären aber auch Kisten gewesen, kommt man da raus, ne? So, los geht's. Wir haben schon relativ nah. Oh, das schaut wieder dermaßen nach. Oh. Oh, shit, ja, ja, ja. Fuck off! Moon? Nein, haben wir nicht. Wieso hat man den jetzt gesehen da? Das war jetzt gar nicht. Das passt mir jetzt gar nicht! Geht alles am Boden! Schrotflinten raus. Kreislig werden wir nix. Was, wo denn? Ich hör ihn, aber ich seh ihn nicht. Der muss ja unmittelbar vor mir sein. Was für Gas? Hinten ist einer. Wenn halt die jetzt aufschreckt, was weiß ich, von wo die überall daherkommen. Okay. Du, boah, leck, du Wichser. Was tu ich denn gegen den? Scheiße, ich hab keinen Schalldämpfer, nicht? Was ist denn jetzt? Was ist hier? Wieso? Wo? Ja, super. Ja, komm. Ja, komm, lauf halt weg! Im geh links. Weiß ich jetzt net, wie ich das anders mache hätt sollen, weil ich mi in dem Gebiet, wenn das so offen, das krieg ich en Vogel, Alter. Na, auf Container geh ich net auf, weil ich net weiß, wie dieser Ultraschallschrei von dene scheiß Klicker-Idioten geht und die sehn mich da oben garantiert. Garantiert. Was ist da? Münze zum Sammeln. Herzlichen Glückwunsch. So, jetzt hammer's wirklich genau beinand mit der Munition, gell? Jetzt wird's dann beschissen eng, wenn mer net bald bei dem geschissenen Dingsradl da dort sin. Oh nein. Oh Gott! Okay. Jetzt wird's dann interessant. Ja, ich glaub auch, dass man das jetzt besser hätte lösen können, aber ich war schon wieder. Mich bringen dann so Sachen, wenn ich nicht verstehe, warum, bringen mich so lang aus dem Konzept irgendwie. Das war der erste, dass mir der sagt, ja, der schreit natürlich seinem Spezi um Hilfe, ja, aber der war nicht triggert, sonst war er gelaufen. Und ich hab mich hinter der Kiste versteckt. Und trotzdem, ja, hat er dann so geschaut, auf einmal hat er gesagt, und dann ist er dahergekommen. Das hab ich jetzt nicht ganz verstanden, um ehrlich zu sein. War aber, ja, war ein cool gemachter Abschnitt, also so ist das nicht. Die Frage ist jetzt, müssen wir jetzt da umschwimmen? Das ist dein Ernst? Alter. Das ist ja so ein richtig, aber warte mal. Warte mal. Bruder Waldemar. Wieso kommen die da nicht auf wieder? Seh ich doch, sagt der Blinder, dass ich da oben aufspringen könnte, wenn sie wollen würde. Ja gut, Geronimo, Bitch. Lass mich ran, jetzt kommt der Schwammerlfisch. Kommt jetzt der Schwammerlfisch? Halte L1 gedrückt, um schneller zu schwimmen. Ja, ja. Und die Stalker, mit denen hab ich halt jetzt da gar nicht gerechnet. Ich hab eigentlich gemeint, die Stalker-Typen kommen nur in so ganz finsterne Löcher. Irgendwo. Dabei auf einmal dreh ich mich um, sitzt das Arschloch hinter mir. Und die kriegst du nicht los. Ich hab auch keine Nahkampfwaffen mehr. Und sobald ich da das Schlägern anfang, oh ja, das schaut gut aus. Das ist zumindest etwas. Das ist nicht der Teufel, aber es ist ein bissel was. Tu mich nachladen. Schön, wie schnell das die nachladen, das ist ein Witz. Ja, und die Pistolen mag ich nicht für normale Gegner hernehmen, nur für Fette oder für Bosse oder so. Ja, das ist nicht das Ding. Ah, da riech ich halt auch schon. Da riech ich schon wieder 8 Kilometer gegen den Wind, was da jetzt drin gleich wieder passiert. Und Rohrbomben natürlich schön und. Oh. Oh. Im Schlaf. Das ist ein Bingo! Das heißt, wir finden mal wieder, irgendwo müsste der Bogen zu finden sein, oder was? Das lese ich jetzt schon. Das interessiert mich jetzt. Was ist da los? Lest. Well, ich lege mich jetzt hin. Trotz der ganzen Aufregung vorhin macht mich diese Grippe total schlapp. Diese Grippe, Entschuldigung. Bitte lass mich ein paar Stunden schlafen, vielleicht werde ich sie dann wieder los. Unser kleines Bienchen habe ich auch schon ins Bett gebracht. Oh nee, das ist wieder irgendeine so eine Geschichte, wo er, ich glaube, die ganze Brutalität hat sie ziemlich erschüttert. Sie hat gefragt: „Mama, warum habt ihr diese Leute geschubst?“ Ich habe gesagt, dass wir nur so an Bord kommen konnten. Sie hat genickt, aber ich glaube nicht, dass sie alles versteht. Vielleicht? Vielleicht. Geht's nochmal weiter. Ah, wenden. Entschuldigung. Vielleicht hätte ich etwas anderes sagen sollen, ich weiß es nicht. Naja, wenn sie vor mir aufwacht, lies mit ihr ein paar von ihren Büchern. Das scheint sie zu beruhigen. Hoffentlich konntest du das Rationsproblem lösen. Ich liebe dich, Quinn. Hat aber sehr viel Pfeile für des, dass da nirgendswo a Bogen umeinander liegt. Des kann natürlich aa passieren. Selbst wenn der Bogen. Ich mag's gar net wissen. Ich geh wieder. Tschüss. So, da is noch was. Munition. Wo lang geht's da noch? Ja. Mich wundert jetzt, dass da der Bogen, ja, aber der Bogen kann nimmer weit sei. Er kann nicht mehr weit sein und des da drin stinkt schon wieder dermaßen. Ach, scheiß Boss Area, dass alles so spät is. Nochmal auf. Ja. Okay. Hello! Ha. Oh! Okay. Ha, ne Armbrust! Hast du die alle getötet? Nee. Oh. Da müssen wir ja net jetzt die Armbrustbolzen verscheißen. Deswegen. Wenn ich da jetzt daneben schieß, machen wir jetzt so, die kann ich auch so umbringen, da brauch ich mit der Armbrust nimmer anpimmeln. Was soll denn des jetzt da? Den letzten können wir mit der Armbrust erschießen, weil hinter uns nur ein Pfeil ist. Und ich geh einmal schwer. Oh. Oh, die killt auch im Körper. Aber wahrscheinlich bleiben die Pfeile nur. Oh, da ist noch was. Wahrscheinlich bleiben die Pfeile. Nein, ich hab jetzt keine Zeit zum Lesen. Leck mir am Arsch, wir haben uns zum Metamor getroffen. Die Pfeile bleiben wahrscheinlich bloß ganz. Was ist denn jetzt? Mei, was war denn das? Birger, was war das? Sag selber, was war das? Hä? Sag selber, was war das? Was hast denn da jetzt für einen Zucker gekriegt, dass du einfach 14. Das war der schlechteste Schuss in den 16 Stunden, wo wir gespielt haben. Was in Gottes Namen war das? Heiliges Kanonenrohr, Birger. Waffe gut diese, schreibt Joamisi, da hast du recht. Also ich glaub, dass es eine starke Waffe ist, ja. War das ein Klicker, Geklicker? Ja, war's. Oh shit. Oh shit. Ah, ich geh natürlich genau dann ums Eck, wenn das, oh, warte. Kommt der? Haben wir ein Messer? Oh shit. Na, fuck off! Okay! Dein Ernst? So stirb ich dann? Im Ernst jetzt? Weil ich's gewohnt bin, dass die Ellie kein Messer net braucht. Ach, geh weiter, Kimmer. Mein Gott, mein Stream Deck macht auch schon wieder irgendeine sinnbefreite Scheiße. Warte mal. Depth Counter? Tatsächlich. Mir werden da irgendwelche falschen Knöpfe angezeigt und was weiß ich, und es dauert eine Viertelstunde, bis da was passiert. So, wieder weg bitte. Das war der erste Tod im neuen Jahr. Stimmt. Okay, da haben wir gerade einen Zombie-Seppen umgebracht. Die Frage ist, was tun wir dann damit? Wenn sie die nicht erwürgen kann. Da schießen wir mit der Armbrust. Probieren wir's, oder was tun wir? Ich weiß es auch nicht. Gehen wir vorbei. Oder vielleicht ein Messer herin oder so? Na? Können wir ein Messer bauen? Ja. Oh, wir können sogar viel Messer bauen. Ja. Kleines Ding. Oh, da ist ein Haufen Zeug drin. Haufen Zeug drin. Schauen wir mal, wo das Arschloch ist. Hallo? Wer ist denn der nicht da reingehen, oder? Ei, ei, ei. bla, bla. Jetzt bin ich net so blöd. Diesmal hab ich ein Messer dabei und ich werd die einfach abstechen. Ja, hallo. Dankeschön. Warum da jedes Mal das Messer kaputt geht, das weiß ich net. Aber ich werd schon wissen, was tut. So, da hinten war noch einer, den ich gesehen hab, ja, aber das scheint mir ein Runner zum sein, der im Leise-Mode ist. Wir machen jetzt da mal diesen. Da ist noch einer. Gut. Für das haben wir die Messer gebaut, damit wir uns da halbwegs stressfrei durchstealthen können. Aber wir nehmen natürlich auch einen Loot mit. Das Messer kann man verbessern, dass dreimal hält. Das ist eigentlich gar keine so eine schlechte Idee. Kann man das nicht da irgendwie? Wie kann man das Messer verbessern? Oh, wir haben einen Haufen Zeug zum Ausbauen. Lauschmodus, Geschwindigkeit, Bewegungsgeschwindigkeit mit gepacktem Gegner. Das kann man jetzt eigentlich fertig skillen. Und da haben wir mehr Messer anfertigen. Fertigungsmesser, Inventarkapazität. Schadet eigentlich mit ihr auch gar nicht, aber entweder oder. Impuls, bessere Medikits, Zielstabilität, Geschwindigkeit bei der Verwendung Medikits. Nein, ich sag, das ist der zweite Tree, ist mir 100-mal lieber. Wir gehen mal in die Lauschmodus Geschwindigkeit und wir gehen mal beim Bewegungsgeschwindigkeit und dann gehen wir schnellere Bewegung in Bauchlage. Interessiert mich nicht, aber mehrere Messer. Ist mir lieber, dass wir mehrere Messer haben und mehrere Messer mitnehmen können. Sag ich dir, wie's ist. Und die Lauschgeschichte, mei, geht zur Not auch ohne, sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Ja, ich hab ihn schon gesehen, aber der tut nix. Oh. Außer es gibt ja noch einen Skilltree, wenn da natürlich drinsteht, was ist denn da eigentlich? Was genau tun wir da? Weiß ich nicht. Ist mir aber auch gepflegt scheißegal. Irgendwo haben wir noch einen. Ich weiß, es sind keine Zombies, aber ich nenne sie Zombies. Das ist mir jetzt scheißegal, was ihr sagt. Ah, gut. Ich weiß ja gar nicht hundertprozentig, wo wir überhaupt hin müssen. Da hinten ist noch einer, von dem weiß ich. Aber schleichen wir zur Sicherheit mal, weil wer weiß schon. Einmal sitzt wieder der Stalker ums Eck. Ja. Hör ich schon trapsen, tu ich schon. Tu ich nicht, aber ich hör ich schon trapsen. Stirb, Sau. Weißt, die Kleinen, die kann man da würgeln, da braucht man kein Messer nicht. Für die, die sich vielleicht fragen, wieso geht das und wieso geht's beim anderen nicht. Berechtigte Frage, by the way. Wenn man da ist, na, für Loot und Scheiß, das nehmen wir natürlich mit, klar. Oh, Bankfresh, Trophäe erhalten. So, was ist jetzt da damit? Komm ich da irgendwie durch? Nein, komm ich nicht. Warum nicht? Geht's jetzt so weiter? Ist doch am Ende des. Ach, warte mal, wir haben da. Was genau haben wir jetzt da eigentlich da? Was steht da? Express Bar. Das ist ja gar nicht der Weg, wo's weitergeht, oder? Wir haben da ja quasi aufgegangen. Von unten haben wir die Armbrust gefunden. Und wenn's irgendwo weitergeht, dann da hinten draußen. Irgendwie. Wo ist es da hinten? Das Riesenradl. Wie komm ich jetzt da um? Muss ich da umspringen, ist das richtig? Ja. Muss ich unten irgendwie aussehen? Da können wir ja ein Stockwerk runtergehen und da ans Ende gehen, nicht? Oder war das jetzt bloß so ein Zwischenabschnitt zum Waffen finden? Naja, wir werden sehen. So, Kinder, wie schaut's denn bei euch übrig? Es ist jetzt 10. Ich hab hart Bock zum Weiterspielen. Sag ich dir, wie's ist. Wie schaut's bei euch aus? Wie schaut's bei euch aus? Bleibt noch irgendjemand da? Da. Ach so, okay, zurück aus können wir nicht mehr. Ja, da hinten ist aber auch nicht weitergegangen. ich behindert? Gibt's noch e Treppen, von der ich nix weiß? Aber es gibt natürlich ein kleines Aber, wenn man, wart mal. Hammer da schon drin? Ja, da hammer den ersten abgestochen. Ja, ja, passt schon. Wo geht's auffi? Es muss ja da dann irgendwo e Treppen geben, das gibt's ja net. Bin ich blind? Ja, spielen wir weiter, das hilft eh net. Aber e kleine Raucherpause is drin. Is e kleine Raucherpause nachher einmal drin. Ich tät jetzt halt gern noch bis zum nächsten Abschnitt, bis zur nächsten Cutscene oder irgend sowas. Und dann rauchen wir mal schnell 5 Minuten eine, holen wir uns was zum Trinken, gehen wir bieseln. Das dauert dann so 5 Minuten, dann lassen wir wieder kurz ein Video dazwischen laufen mit Raucherpause. Es muss doch da. Okay, ich bin noch nicht ganz da, bin ich noch nicht ganz links rum. Was? Zitronenbaum, die hab ich übersehen im Gebäude. Gerade hinter dir lag noch ein neuer Handbuchzweig. Das war vor 32 Minuten, Mister Zitronenbaum. Es tut mir außerordentlich leid, das hab ich einfach übersehen. Kuss auf die, Alter, das war vor 32 Minuten. Was, das verdammt. Wow! Was ist verseucht? Jetzt chill mal die Knirscheibe. Wow! Okay, okay, da steht direkt daneben. Okay. Scheiße. Da warten wir jetzt, bis er reingeht, dann stechen wir den links von uns ab. Ja, sehr gut. Auf geht's, gehen wir. Das ist schon mal ein Anfang. Das ist schon mal ein guter, ganz brauchbarer Anfang. Zitronenbaum! Letzte Notiz lesen, die du aufgenommen hast. Moment. Ist da jetzt der richtige Zeitpunkt dafür? Ich hoffe. Die Meuterer-Notiz, das da, Meuterei-Notiz, dann lesen wir's. Danke für Ihre Hilfe mit dem infizierten Passagier. Wir können von Glück reden, dass wir jemanden mit Ihrer Ausbildung und Ihrem Mut an Bord haben. Meine Mannschaftskameraden sind nutzlos und ich halte nichts davon, dass der Kapitän weiterhin die Waffe wegschließt. Wir können doch nicht einfach ignorieren, dass sich an Bord dieser Fähre infizierte Passagiere befinden. Der Waffenraum ist auf dem oberen Achterdeck. Die Kombination ist 907701. Danke. Ihre Armbrust ist dort. Ich vertraue Ihnen in dieser Sache. Ja, aber die Armbrust hab ich doch schon. Louis, merci dir. Und ja, hab ich schon verstanden. Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Bitte, ja genau. Steffi, alles richtig gemacht. Gleich mit Steuerung C, Steuerung V. Ach so. Da ist auch der passende Save dazu. Sehr schön. Sehr schön. Danke. So, 90. Ja. 77. Oh, das geht aber gleich dann so schnell. Zack. Und 01. Warte mal. Oh, der geht natürlich, das ist der Laut. Was haben wir da? Oh, da ist ein Haufen Schund drin. Nice. Oh! Ein neues Heftchen. Bring your own bullets! Schauen wir gleich, was das kann. Da laden wir auch schnell nach. Alles einmal durchladen, bitte. Da haben wir alles durchgeladen. So, was können wir jetzt noch skillen? Ich, wenn ich jetzt wieder den Skilltree anschau, den neuen, dann weiß ich ganz genau, was passiert. Oh Scheiße, der ist auch voll krass, den kann man eigentlich auch brauchen. Was, die hat fünf Skilltree? Also Kruzifix, dass die wirklich ein vollwertiges Pendant zur Ellie ist, hätte ich nicht gemeint. Brandpatronen anfertigen. Fertige zwei Brandpatronen für deine Schrotflinte an, die in einem breiten kegelförmigen Bereich abgefeuert werden. Schweren Schaden verursachen und Gegner in Brand setzen. Drücke beim Zielen Dreieck, um die zu ladende Munitionsart zu wechseln. Ja, gut, Rezepte von der Jagdpistolenmunition. Fertige zwei Standardkugeln für deine Jagdpistole an, die schweren Schaden bei großer Genauigkeit verursachen. Bewege dich beim Zielen schneller, mehr Jagdpistolenmunition anfertigen, mehr Brand. Ah! Ich kann nicht anders, Kinder. Alter, Brandmun. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Ich brauch Brandmun! Wo kann ich Brandmun machen? Was kostet die? Oh, die kosten nicht einmal viel. Gib zwei. Komm, gib ihm. Ah, stark. Zählt das dann zu meiner normalen Munition oben drauf? Oh, braucht das zwei? Nein, braucht's nicht. Ja, gib ihm. Komm, gib ihm. Gib ihm. Hab ich net anners kennen, is net anners gangen. So, jetzt schauen mer mal. Kennen mer da vielleicht noch einen herlocken? Das macht uns das Leben schon mal gleich viel, viel einfacher. Oder kennen mer mal, weißt du, was mer probieren, ob se so blöd sind? Dass mer so, machen mer so. So. Kommt der andere? Na, was ist mit ihm? Na? Dann probieren mer doch gleich mal unsere Brandmunition. Na, shit. War jetzt ein bissel ein teurer Spaß. Das war jetzt ein bissel ein teurer Spaß, aber ich wollt's ausprobieren. Kein Fatzer! Kuss auf die Nuss, merci für den Resub. Das war jetzt ein teurer Spaß, aber ich wollt's ausprobieren. Wir haben es noch nie so wirklich hergenommen. Außerdem können wir eh gleich wieder zwei bauen, schau her. Da looten wir jetzt gemütlich durch. Das war jetzt die grobe Art. Ja, die muss auch mal ausprobiert werden. It ain't stupid if it works. Okay? Oh ja, finally, a fucking Nahkampfwaffen. Dankeschön. Dankeschön. Endlich eine Nahkampfwaffen. Bitte, danke. Sie hat sogar schon gesagt, wir haben so gut wie safe. Und ja, so da, ob das zusammen. Was haben wir da? Die nehmen wir auch mit. Mich irritiert ein wenig, das ist im ersten Teil entweder besser gegangen oder am Anfang besser gegangen, wenn man diese Objekte irgendwo hinwirft, dass die Viecher da alle drauf zulaufen. Aber egal, es war eine riesengroße Hirnbreibatzle, das passt schon. Meta, so macht man Meta. Ja, hätten wir uns jetzt natürlich noch mal eine Viertelstunde durchschleichen können. Oder wir werfen einfach da was rein und wird schon passen dann. Ja, ich war jetzt einfach für die Rohrbombenmethode. Was haben wir da alles? Da schau her. Ja, da ist dabei. Ja, da ist dabei, was wir brauchen. Ein Kapitän seine Notiz, die lesen wir schon. Die lesen wir, schauen wir, was passiert ist. 2.10.2013, 8:20 Uhr, aus San Diego ausgelaufen, Kurs auf Vancouver gesetzt. Mehrere Gruppen, die während des Beladens an Bord wollten, wurden gewalttätig, aber die Evakuierung war erfolgreich. 35 Seelen an Bord. Kapitän A.J. Malidor hat das Kommando. Zwei Passagiere klagen über Seekrankheit. Wir haben eine improvisierte Krankenstation auf dem untersten Deck für sie eingerichtet. Funkkontakt zum Hafen Vancouver. Gute Neuigkeiten. Bisher keine Infektionsanzeigen bei den dortigen Einwohnern. Passagier Barnes ist aus der Krankenstation verschwunden. Die Mannschaft ist ausgeschwärmt, um ihn zu suchen. Passagier Barnes wurde gefunden. Er ist nicht seekrank, sondern infiziert. War klar. Passagierin Josephine Roberts griff ein und drängte ihn, es über Bord. Yeet! Yeet! The Shroom! Habe Mrs. Roberts Forderung, alle Anwesenden nochmal vom Schiffarzt untersuchen zu lassen, abgelehnt. Wir haben ohnehin nicht die passenden Scanner. Ihre nachfolgende Forderung, die Waffen auszuhändigen, habe ich ebenfalls abgelehnt. Ich werde nicht zulassen, dass uns Paranoia in eine Katastrophe führt. Tja, oh, na, stoppen, müssen wir umdrehen. Was gibt's da noch? Trotz ihrer Proteste wurden weitere Passagiere, die über verschiedene Beschwerden klagten, Kopfschmerzen, Magenverstimmung, Schwindel, vorübergehend in der Krankenstation unter Deck unter Quarantäne gestellt. Allein das da ist ein Skript für eine komplette Folge in Staffel 2 der Serie. Allein das auf dem Zettel. Eine ganze Folge, genau wie bei den Kindern in der Max-Dings unten und so, kriegt auch eine extra Filler-Folge. Sag ich dir, wie es ist. Seattle in Sicht, verschiedene Funkkanäle werden, was? Wegen Tankstopp ausprobiert. Keine Antwort. Wir fahren weiter. Alle Personen auf der Krankenstation wurden umgebracht. Diese Leute waren nicht infiziert. Das war kaltblütiger Mord. Niemand wird von Bord gehen, bis der Schuldige gefunden ist. Es war Roberts, wie ich vermutet hatte. Wir haben aufeinander geschossen. Ich kann mir nicht vorstellen, dass sie überlebt. Wenn ich dieses Ding rausziehe, verblute ich wahrscheinlich in wenigen Minuten. Wir haben gerade einen Pfeil aus ihm rausgezogen. Schönes Detail. Ich werde auf die Küste zusteuern, damit alle an Bord an Land gehen können. Der Hafen ist nah, ich muss durchhalten, ich kann Infizierte vor meiner Tür hören. Hatte sie recht. Was für ein Chaos. Skript für Folge. Skript für eine Folge auf zwei Seiten in acht Absätzen. Ich kann's nicht, sag ich dir, wie es ist. So, wie wechselt man Munition? Ah, auf Dreieck, gell? Ja. Pistole einmal nachladen, bitte. Ja, passt schon. Na los. Statue hat recht. Stealth is optional. Immer. Da hinten riech ich Loot, sag ich dir, was is. Ja, oder auch nicht. Oder auch nicht. Entschuldigung. Der Zedel war die Vorlage für The Last Ship. Das is vielleicht gar keine schlechte Serie, da hab ich die erste Staffel auch gesehen. Ich bin mir bloß nimmer hundertprozentig sicher, ob ganz. Aber was ich gesehen hab, war gut. Wie gesagt, ich bin ja nicht so. Ah, das stinkt auch schon wieder nach Stress. Nein, nicht auf ein Neues. Kann man mir jetzt nicht langsam einmal irgendwo da sein? Alter, mir haben ein dermaßen Meter gemacht. Du mit Schrotflinten gleich mal aus, weil ich schon wieder auf 1000 Kilometer riech, dass mir da irgendein Arschloch hochspringt. Sag's, wie es ist. Sag's, wie es ist. I have the high ground. Da in dem Haus da hinten oder was weiß ich, hundertprozentig. Yeet the shroom! Merkt euch meine Worte, wenn die zweite Staffel kommt. Weiß man eigentlich schon, es ist die Woche nicht, was heißt, weiß man eigentlich schon, was laber ich eigentlich, ich weiß es selber. Die Schauspielerin für die Abby, für die zweite Staffel ist bekannt gegeben worden. Diese Woche, glaub ich. Und ich muss ganz ehrlich gestehen, es passt überhaupt nicht. Das passt überhaupt nicht. Ich gehe einmal schwerstens davon aus, dass, also komplett The Last of Us ist gemotion captured. Und ich gehe einmal schwer davon aus, dass für die Abby da, für sie da, eine Schauspielerin als Vorlage gab hat. Warum nimmt man die nicht? Ich verstehe es nicht so ganz. Der macht keinen Sinn für mich. So, können wir da oben irgendwas looten? Nein. Da ist das Schiff. Und da haben wir schon einen ganz schönen Meter weit gekommen. Sag ich dir, wie es ist. Oh, schau, man kann sogar. Oh, kann man auch ausweichen. Ja, nein, natürlich nicht, da bist du jetzt gewampert, du fette Hure. Ellie, nicht Abby. Was ja auch jetzt, ich mein, die Schauspielerin für die Ellie steht ja schon fest. Seit Staffel 1. Es gibt ja die erste Staffel-Serie schon. Aber die Abby ist neu. Und die Abby ist halt im zweiten Teil, da ich jetzt mich mal aus dem Fenster lehnen und sagen, die Abby ist durchaus ein Hauptcharakter. Da kann man schon einmal sagen, hey, da war mir ganz wichtig, dass das passt. Und es ist da, in der Serie ist irgendwie umdreht. Das kreislige Mann-Weib, also sie da, wird eigentlich von einer sehr hübschen Schauspielerin dargestellt in der Serie. Und Ellie, die eigentlich die also mit meilenweitem Abstand hübschere von beiden ist, wird von einer eigentlich relativ kreisligen Schauspielerin. Da haben wir letztes Mal schon drüber geredet, so am Mittwoch haben wir schon drüber geredet, die so fünf vor Down-Syndrom ist. Für Dina, nicht Abby, bist du da sicher? Dina schon eher, aber weißt du, was mir dann bei der Dina abgeht? Die Freckles. Warum passiert denn da die ganze Zeit nix? Ich bin ein bissel, das ist, glaub ich nicht, da kommt jetzt gleich wieder irgendeine Scheiße, ich riech's doch bis daher. Die fucking Ruhe vor dem Sturm, oder nicht? Da kann ich mich wieder in die Steine verstecken, ich riech's doch. Komm, ich riech's doch. Komm, ich rieche. Gib Schrot. Ja gut, machen wir Meter. Wenn das keine Boss-Area nicht ist, dann weiß ich's auch nicht. Die zirkt ja noch nicht einmal. Was ist? Was genau passiert denn? Haben wir nicht eigentlich unmittelbar? Oh, wir haben da. Oh, wir haben da. Ich weiß, dass du da bist, Owen. Owen. Oh, ich glaub, ich weiß, was wir jetzt sind. Ja, ich sag jetzt nix. Keiner schreibt's im Chat. Keiner. Owen? Owen! Owen, komm schon! Er muss irgendwo weiter hinten sein. Ja. Wir wissen ja, wie wir mit der Ellie reingekommen sind, da sind wir irgendwie rechts rum, wenn ich mich richtig erinnere, da haben wir irgendwie umeinander gekrabbelt und so. Schauen wir mal, kriegen wir schon. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Da irgendwo, da ist eine Tür. Geht die Tür auf? Wahrscheinlich nicht. Da können wir umsteigen. Passt schon. Ja, bei Metamo. Ich riech halt schon wieder bis daher, dass die Hallo? Kacke schon wieder am Dampfen ist, da haben wir noch nicht mehr angefangen. Was ist denn das? Vielleicht. Ein gelbes Kabel, was macht es? Es kabelt gelb. Okay, da ist das Fenster und ich weiß nicht mehr, was kann man da damit anstellen? Jetzt muss man das ausseteifeln, möcht ich sagen. Teifel jetzt einmal aus. Ja. Was können wir da machen? Was können wir mit dem Kabel machen? Irgendwas müssen wir doch da machen können. Macht das Sinn? Dass wir das da schließen? Machen wir einen Knopf ins Haus. Ich seh nix, wo man's anstecken kann oder was. Ja, wir haben sowieso einen Scheiß gemacht. Oder? Ah. Was ist durchschießen? Was ist denn am billigsten? Flaschen wahrscheinlich. Hab ich's jetzt? Hab ich? Versteht irgendwer, was ich mein? Hab ich? War Absicht. Natürlich war's Absicht. Hallo? Ja, nur Pro Gaming. Was laberst du für eine Scheiße? So, und jetzt? Durchgegangen? Nein. Die Frage ist jetzt, was jetzt? Muss ich jetzt? Auf der anderen Seite durchwerfen, oder was ist denn der Plan? Muss ich jetzt da? Das kann doch nicht sein, oder? Ah, deswegen die ganzen Flaschen da. Allerdings weiß ich jetzt nicht, was genau bringt mir das jetzt da? Ach du Vollidiot, Birger. Oh mein Gott, bist du dumm. Oder? Macht das Sinn? Ja, das macht tatsächlich Sinn. Oh, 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 Birger, jetzt hat's aber einen gescheiten Aussetzer gehabt. Was hätt's mir jetzt gebracht, wenn ich das Seil da hinten rein? Absoluter Nonsens. Absoluter Nonsens. Jetzt ist das hier. Dann schmeißen wir das da so rein. Das ist richtig. Oder kommen wir da oben? Nö. Oh, da ist jetzt kurz. That's what she said! Ist noch ein Ziegelstein her? Wunderbar. Gibt's da irgendwas? Nö. Ist da unten irgendwas? Erstmal luren. Erstmal luren, bevor uns der Huhn anspringt. Da ist kein Huhn. Okay. Oder ist ein Huhn? Wehe, wenn du irgendwas wegen dem Glas sagst. Wehe, wenn du irgendwas wegen dem Glas sagst. Wieso haben wir da eigentlich keine Besen? Das ist. Ah, da waren wir schon mal. Da waren wir schon mal. Was haben wir da? Okay. Ein Rucksack? Okay, ein Rucksack. Owens Rucksack. Ist das Blut? Ist das Blut? Oh, und Hundsschüssel. Ah, leck, ich weiß noch. Ist da irgendwo Loot, hab ich gefragt. Da ist zugesperrt. War da nicht irgendwo ein Safe oder so? Hey, Owen? Ich weiß ganz genau, was jetzt kommt. Irgendwo Musik. Warum da Musik ist? Mit Musik hab ich jetzt nicht gerechnet. Owen! Ja, das ist der Raum, wo wir uns getroffen haben und so. Machst du mal die gestungene Muse aus, du Trottel. Gottverdammt trifft's auf den Punkt, ja. Oh, haben wir Cutscene? Nein. Der Zoigelboss hat gesagt, Nachschau-Squad am Start. Ne? Bist du jetzt einer, bist du im Fitti-Fitti-Squad? Bist du drin? Ah, da müssen wir mal. Da ist jetzt schon wieder ein Kabel. Muss ich mit dem Kabel irgendwas tun? Schauen wir mal. Da ist ein Generator. Muss man am Generator was tun? Nein, auch nicht, der läuft. Mal da hinten. Da leuchtet auch das Licht schon so auffällig hinten. Kann man da durch? Ah ja. Na klar. Ah, sie sind in dem Boot drin, oder was? Ich hätt mir schon 15 Mal die Haxen gebrochen, wenn ich so einen Scheiß da mach. So, was kommt jetzt? Wo? Schnell laufen. Bin gespannt, was jetzt kommt. Achtung! Spannung steigt. Owen? Das ist ein schöner Cliffhanger. Jetzt machen wir kurz die Pause. Gehen wir 5 Minuten bieseln, bieseln, Trinken holen, neie Halbe holen, rauchen. Ist das ein Deal? Ein wenig ein Cliffhanger muss sein. Und in ungefähr 5 Minuten, 6, 7 Minuten, sehen wir, ob der Owen da drin ist oder nicht. Ist das ein Deal? Ja. Ist das ein Deal? Ja. Ich tät schon sagen. So, weißt, was wir dann dabei tun? Jetzt pass Obacht, wir haben da, pass Obacht. Ja, das ist gut. Haben wir 3 Uhr jetzt Video. Das dauert bloß 5 Minuten, leider Gottes. Pass mal Obacht, schauen wir mal, schauen wir mal. Ich such euch was. Ich such euch was zusammen. Ich such euch was zusammen. 2 Minuten, 3 Minuten, 4 Minuten. Haben wir nix, was irgendwie länger ist? Nein. Haben wir nicht. Haben wir nicht. Beste Arizona Sunshine. Nein. Haben wir noch nix, was länger dauert. Gibt's ja nicht. Find ich nix. Müssen wir kurz als How-to rein. Oh. Das ist ein gutes. Es dauert eine schöne, schöne 9 Minuten, da bin ich locker davor wieder da. Aber das passt. Das war zwar grad, aber das ist mir jetzt wurscht. Ah, das geht immer, das ist immer wichtig. Tät ich nämlich sagen, das schauen wir uns an. Drück jetzt einmal auf Pause da, zurücklaufen lassen, aufdrehen und der Erste, der es erkennt, hat gewonnen. Warum kann ich jetzt da eigentlich nicht, kannst du jetzt da einmal draufdrücken und dass irgendwas geht oder nicht? Ja? So, jetzt pass Obacht, dann machen wir groß. Irgendwie hängt mein PC wie Sau, ich hab keine Ahnung wieso, aber ist ja wurscht. Achtung, Quellen, gehen wir zurück, machen wir YouTube-Video. Sieht man mich da? Hallo, ja, tatsächlich, man sieht mich da. Ich drück auf Play, also nochmal. Zuhören, ich komme wieder. Wehe, ihr schleicht euch. Währenddessen drückt's mal sauber auf den Like-Button, auf den Abo-Button und aktiviert's Glocken, ist eh klar. Und währenddessen ich da umeinander pimmelt, holt's euch was zum Trinken, geht's mal sauber abzipfen und dann rauchen wir noch eine. Und in ungefähr 5 bis 7 Minuten bin ich wieder da. So, genug geschwafelt, bis gleich. Habe die Ehre. Ich bin's, der Birger. Bevor wir anfangen, ändern wir heute erst einmal die Musik. Um Gottes Willen, nein, bitte nicht. Nee, okay, passt aber auch irgendwie nicht. Ja gut, das lassen wir. Besser wird's nimmer, mein ich. Dazu hängen wir noch ein, zwei Kugeln auf, zünden wir Kerzel an und einen Kunstschnee schalten wir auch noch dazu. Einen echten kriegen wir in dem Leben, mein ich, sowieso nimmer zum Sehen. Weil heut heißt's How to Weihnachten. Ah, wunderbare Zeit. Besinnlich, ruhig, stressfrei. Alle freuen sich aufs Familienzusammensein. Ja, genau. Fangen wir lieber an mit Phase 1. Besinnliche Adventszeit. Vorfreud ist die schönste Freud. Und weil wir uns allesamt wie Sau auf den 24. freuen, zählen wir jeden Tag. Wie wir alle wissen, wenn man nämlich alle 5 Minuten auf die Uhr schaut, vergeht Zeit schneller, heißt's. Für das hängen wir ab dem 1. Dezember einen Adventskalender ins Haus. Jeden Tag machen wir noch an der Tür auf und schieben uns ein Stickel Schocki in die Fotzen. Außer du bist reich, dann schiebst du jeden Tag einen Goldbarren in die Fotzen und erstickst hoffentlich dran. Neben dem Adventskalender stellen wir uns noch einen Adventskranz in die Bude. Das ist das kleine runde Drum mit vier Kerzen drin. Woch für Woch, an jedem Sonntag zünden wir eine mehr an, bis alle viere brennen. Das Ganze symbolisiert übrigens die aufsteigende Helligkeit bis zum 24. Die Adventszeit ist übrigens auch Christkindlmarktzeit. Der professionelle Alkoholiker unter uns nennt das Ganze übrigens auch gern Glühweinfest. Und nicht Wintermarkt oder Weihnachtsmarkt oder sonst irgendeinen preußischen Scheißdreck. Du stehst dann umeinander bei minus 40 Grad, kaufst den Scheißdreck, den du nicht brauchst, und saufst einen Glühwein mit Schuss, der am Schluss zum Schuss mit Glühwein wird, wo die Tass 5 Euro plus 8 Euro Pfand kostet. In ganz kurz kann man das Ganze auch so zusammenfassen. Christkindlmarkt Phase 1. Ah, schee, endlich wieder Glühweinfest. Phase 2. Was? Die wollen 6,50 für eine Leberkassemmel? Macht man dem eine Steuererklärung oder was? Spinnen die? Und Phase 3. Alter, wenn mir jetzt noch einer anrempelt, hau ich alles zusammen! wunderbare Veranstaltung. Für die Junge unter uns, ja, es hat wirklich Zeiten gegeben, wie im Dezember noch Schnee gelegen is. Und wennst in der Adventszeit daheim mit der Mam Plätzerl backen hast, mit dem Pap zum Christbaum kaufen gefahren bist und draußen währenddessen alles ruhig, eiskalt und weiß war, hat das einen sehr speziellen Flair versprüht, der schwer zum Beschreiben is heutzutags. Schnee gibt's nämlich keinen mehr und bis Mitte Dezember kannt ich mich in der Badhosn am Backerweiher hocken. Aber die nächste wichtige Frage klären wir in Phase 2. Christkindl oder Weihnachtsmann? Stellen wir uns die Frage doch einfach einmal anders. Also, entweder Christkindl, den kleinen im dreckigen Hodern eingewickelten Jesus-Sepp-Hosenscheißer, oder Weihnachtsmann, den rot-weiß gekleideten, barteten Fettsack, der von einem Milliardenkonzern eingeführt worden is. Im Ernst, einen Weihnachtsmann gibt's nur aus dem Grund, weil na Coca-Cola seit 1931 als Werbemaskottchen hernimmt. Also ich weiß jetzt auch nicht, welche Geschichte besser is von denen zwei. Die eine Geschicht, in der irgendein völlig unbekanntes Weiberleid einen Engel seht, den sonst mal wieder keiner gesehen hat, dann per unbefleckter Empfängnis zwischen Schaf und Kühe in einem Stall ein Kind geibet, für das drei Nasenbohrer vom Arsch der Welt kämen, weil sie irgendwo einen Todesstern umeinander fliegen gesehen haben. Ich mein, der letzte Jägermeister, der war nicht mehr gut. Und wieso schneit's überhaupt in der Sahara? Oder die Geschicht, dass das ganze Jahr kleine Elfen in der Arktis unter Sklavenarbeit Gschenker basteln, die dir dann der gewamperte Haumtaucher mit seiner Kutschen bringt, die von fliegenden Rentieren gezogen wird, mit der er auf deinem Hausdach landet, sein Ranzen durch den Kamin zwingt und dir deine Gschenker in einen Säcki steckt oder unter den Christbaum legt. Ohne das jetzt mal weiter zu bewerten, ohne Vorurteile, ohne jemanden beeinflussen zu wollen. Aber frag dich doch mal selber! Gehen wir lieber weiter zu Phase 3. Der Tag der Tage. 4 Wochen haben wir jetzt drauf gewartet. Heiligabend. Der Tag, an dem's Gschenker vom Himmel regnet. Seid doch ehrlich, was anderes interessiert euch doch auch nicht. Aber bevor's soweit ist, kommen erst mal einige unangenehmere Momente. Nachmittag um 4 so was ist erst einmal d'Kindermetten. Erstmal dem alten Knabenliebhaber-Pfarrer in weißem Kleid vor einer Stund lang bei seinem Gsor zuhören. Wennst das dann ausgehalten hast, geht's daheim weiter mit der ganzen Family und der Verwandtschaft beim Essen. Traditionell kommen Wiener auf den Tisch. Weil auf das aber auch keiner Bock hat, gibt's meistens was Feines. Anten zum Beispiel. Aber dann klingelt's Gleckerl. Bescherung. Da kannst du jetzt entweder Glück oder Pech haben. Dazwischen gibt's nix. Da gibt's die Jungen und die Alten. Bist jung, hoffst auf eine Playstation, Xbox, Handy, whatever und kannst dir schießen gehen, wennst in deinem Backel bloß Gewand und sonst was zum Anziehen findest. Bist alt, hast sowieso alle Erwartungen seit Jahren abgelegt und dich mit deinem verwahrlosten Standardleben abgefunden, in dem du 10 Stunden am Tag in der Arbeit verbringst und eh keinen Scheiß Zeit hast für Playstation oder Xboxen oder sonst was. Und freust dich aber wie ein Schnitzel, wenn überhaupt ein Backel unterm Baum liegt und da dann eine Handvoll Säcke und keine Marcumar-Herztabletten drin sind. Und am Schluss, wenn der Tag So, das war's. Schluss, bin wieder da. Maul halten jetzt. Hallo? Bin wieder da. Habt's Bissel, habt's was zum Trinken? Ich hab vom Balkon draußen, hab ich zugeschaut, hab ich auch schon lange nicht mehr gesehen. So, das ist schon lange, das ist wirklich uralt. Das ist 4 Jahre alt oder so. Das Original, glaub ich, ist 4 Jahre alt und das Remake ist 3 Jahre alt. Da, wo dann die Dings kommt mit, ja, da hast du einen Zettel gekriegt. Vollidiot. Wie lang nimmst du schon einen Wurzeltabak her? Seitdem ich wieder das Rauchen angefangen hab, nachdem ich mit dem da aufgehört hab. Was ist das einzig Sinnvolle, wenn man vom Rauchen kommt? Selbstverständlich erstmal eindampfen. So, spielen wir weiter, oder was? Wo ist. Oh, da, oh! Ich hab euch einen Kloduft versprochen. Mein Maika hat aufgepasst. Dann geh ich nochmal und hol einen Kloduft. Komm gleich wieder. Immer noch nicht geschissen genug war, dann stehst du um 12 bei der Nacht nochmal in die Kirche zur Christmetten und hörst dir das Gsor von dem Halt, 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 langsam, langsam, langsam. So, bevor wir mir die komplette Kirche als Kinderficker bezeichnen, erst einmal stell ich mir ich vor, einige von euch werden daheim sitzen und werden sich denken, das Video hab ich doch schon irgendwann mal gesehen. Dann sag ich, richtig! Letztes Jahr um die Zeit hat's auch mal How to Weihnachten gegeben und das hab ich nach zwei, drei Tagen offline nehmen müssen. Ja, aber warum? Weil ich vom Erzbistum München einen lustigen Brief gekriegt hab, in dem geschrieben In dem geschrieben steht. Schau, wie wenig grau, dass ich da noch war. Wie gut, weißt du, was krass ist? Wenn ich das sehe, wie es herinnen ausschaut, das Warcraft-Poster da hinten, das ist schon, ich erinnere mich schon gar nicht mehr dran. Da meine Schrankler nicht da, mein Schreibtisch, mein ganzes Warhammer-Zeug ist nicht da. Was da im Eck alles hinten liegt, keine Ahnung. So, also jetzt pass Obacht. Das is mei Kloduft. Da steht kaa Marken oben, ich weiß net, was das is. Die Seriennummer steht oben. Wart amal, kann ma irgendwas lesen? Weil das is halt so a Ding da so. Da, schau, das is mei Kloduft. Riecht nach Affenarsch. Ich weiß net, was das is. Da steht kaa Marken net drauf. Ma kann hinten draufdrucken, wart. Was passiert dann? Dann aktiviert ma's wahrscheinlich. Ich hab keine Ahnung! Ja, jetzt hab ich halt an Kloduft neben der Tastatur stehen. So, spielen wir weiter! Sag mal, Birger, hast du abgenommen? Du siehst im Gesicht viel schmaler aus als da in dem Video. Ist das echt so? Warte mal. Steht, dass ich gefälligst zu unterlassen. Irgendwie schon, gell? Eigentlich hab ich net abgenommen. Also, außer damals hab ich 95 Kilo aufwärts gewogen. Das glaub ich net. Blau ist meistens doch Ozeanduft. Ist das der Content? Was ist der Content? Das ist der heutige Content. Ja, Kloduft. Kloduft Freitag. Guter Content. Ja, schneiden, rendern, hochladen, ey. So, jetzt halt's eure Maul. Spielen wir irgendwas. Spielen wir irgendwas. No Name, wie billig? Ja, weiß ich net, das hat Birgerin daherzahlt. Wahrscheinlich hat sie's irgendeinem Chinesen-Trottler auf Amazon wieder abgekauft. Für 95 Cent oder irgend so ein Scheiß, keine Ahnung. Alter, nimmer ganz so fett, aber dafür noch langsamer, richtig. Ja, jetzt is dünn, dumm, dünn, dumm. Der wird. Okay, halt einmal. Wo gehen wir hin? Da waren wir. So, das machen wir zu. Mach das zu jetzt da. Komm, zumachen, umschalten. Zack, das Männchen. Zack, zack, damit ich auch was seh. So, da sind wir. Wer ist noch da? Oh, wir haben mehr Leute wie vorher. Ja, das versteh ich nicht. Okay, das ist mir wurscht. Filmsequenz überspringen? Ja, natürlich nicht. Ist er hin? Ich sag, er ist hin. Und sie wird genauso Rage Mode wie die Ellie. Holy shit, der ist nicht hin. Das ist echt grausam. Jetzt wird's zum Schnackseln. Isaac hat dich geschickt. Hat er nicht. Was soll das werden? Es braucht etwas Arbeit, um sie in Schuss zu bringen. Da, wo reinquatschen, oder? Willst du? Passe. Wie du willst. Danny ist tot. Ja. Ah ja, da war ja was. Das heißt ja, er hat ihn umgebracht. An Danny, den anderen. Willst du mir sagen, was passiert ist? Hau dir mit meinem Bizeps einen auf den Detz. Wir haben ein kleines Lager geräumt. Nur ein paar Scars und ich schlage einem auf den Kopf. Fest. Und er geht zu Boden. Und seine Waffe liegt da. Und er greift nicht danach. Stattdessen sieht er zu mir. Und er ist alt. Und erschöpft. Er war bereit. Gives a shit. Hab 'ne Menge Scars getötet. Ja, irgendwie habt's das alle. Und dieser Mistkerl. Ich konnte es nicht. Natürlich macht mich Danny deswegen dumm an. Ich bin durch, sag ich. Er kann es ja selber machen. Ja? Und er richtet die Knarre auf mich. So greife ich sie und erst wusste ich nicht, wer die Kugel abbekommen hat. Du hast dich verteidigt. Hör auf. Ich bring das in Ordnung. Ich red mit Isaac. Ich kann nicht mehr, Abby. Ich will nicht um Land kämpfen, das mir absolut nichts mehr bedeutet. Ich gehe nach Santa Barbara. Und jagst Gerüchten nach? Ich höre oft davon. Die Fireflies formieren sich nicht neu. Sie sind weg. Es ist eine Spur. Ich muss dem nachgehen. Schau dir den Hals an. That Game, Alter. Was ist mit Mel? Sie ist hier sicher. Okay. Wir reden morgen, wenn du nüchtern bist. Mach das nicht. Was denn? Mich wie einen Verrückten behandeln. Dir geht es genauso. Wenn die Fireflies wirklich in Santa Barbara sind, würde ich einen großen Bogen um sie machen. Was? Nichts. Ich bin kein Kind mehr. Sei vernünftig. Ja, und was bedeutet das, Abby? Soll ich die finden, die meine Familie umgebracht haben? Ihnen wehtun? Sie foltern, bis sie in ihrer eigenen Scheiße... Weird sexy time, die jetzt da gleich kommt. Abby. Manchmal gefällt's mir net, wenn ich recht hab. Horny Depp! Nein! Nein! Ah! Stop it! What? Stop it! An den Nachschau-Squad. Kann sei, dass ich das ausschneiden muss, wenn's net eh schon zu spät is. Himmel, Herrgott, das war der Game! What the fuck are you doing? What? Ja gut, aber Mana Depp. Auch net so schlimm. Alarm! Ja, und so eigentlich, wenn ich so drüber nachdenk, Achtung, eigentlich, wenn ich drüber nachdenk, zwei Halbe, die is auch einer. It is what it is. Ich hab die Regeln nicht gemacht. Oh. Oh, das war. Hä? Net, lass die Tickets da oben! Ah! Diese verdammten Kinder. Meine Rede. Was für Kinder, Alter? Was für Kinder? Ja, das is, glaub ich, jetzt geht der View-Counter nach oben, ja? Kaum is im Vorschau-Thumbnail irgendein Nackte, die von hinten zusammengehauen wird, bäm, 20 Leut mehr da. Komm, hau mir ab! Louis, merci dir. Scheiße. Pech gehabt. Dankeschön. Ich muss sie da weglocken, bevor es zu spät ist. Raleigh! Erst die Stange in die Kachel rein. Dann die Stange in den Sgar hinein. So, kann ich da oben springen? Nein, ich glaub net. Was ist das? Ja, freilich, das ist egal. Wo genau hab ich jetzt eigentlich die Bomberjacken her? Kann ma das irgendwie erklären? Das weiß kein Mensch. So, platzieren. Weiter im Geschäft. Ich bin professionell, ich bin aber jetzt im Meter-Mach-Geschäft. Meter-Mach-Geschäft. Was muss ich jetzt da eigentlich? Da haben wir jetzt wieder auf dem komischen Containerhaufen, wo vorher die ganzen Klickerdeppen waren. Ah, super. Mir wieder ein paar Scars schlachten, hilft ja net. Du, das hilft ja mir net. Schauen wir mal, wo haben sie? Verstecken wir uns mal hinterm Auto. Geh schon mal da her, du. Oh, grüß Gott. Oh, wie machen wir das jetzt da? Wo haben die alle? Ich mag das Gebiet nicht, ich hasse es. Wie machen wir, fangen wir im Eck da. Eck da. Ja, ja, ja. Ich weiß nicht, wer mich sieht, aber irgendwo ist jemand. So, oh. Heilige Scheiße, das sind aber viele. Fuck. Das war die Abtrünnige. Wenigstens weiß ich, dass er lebt. Abtrünnige, ich glaub, das ist nicht das Ding. Woher wissen die, dass ich da bin? Ich bin überhaupt nicht da. Arme Frau. Sie hat sie gut erzogen. Manche Kinder sind von Geburt an verflucht. Oh shit. Kein Wort jetzt. Konzentration. Julia, auf ins Bett. Ich wünsch dir eine gute Nacht. Merci fürs Zuschauen. Kuss auf die Nuss. No sexual harassment. Depf haben wir eh schon genug, oder? Also Dapper auf die Depf schaut nie. Das Mal, wenn wir da sind. Da komm ich da vorbei, ohne dass mir irgendetwas sieht. Ja. Schauen wir mal, ob wir da ein wenig näher kommen. Wie kann man da so? Den Typen mit seinem fetten Hacke, den hätt ich gern. Alter, was ist, wo ist denn? Bergauf. Kommst du dann nochmal, gehst du da die ganze Zeit im Kreis rundum, sehe ich das richtig? Ich habe mich seit Jahren auf genau diesen Moment gefreut. Mister Undrummable, ich hoffe, ich habe Sie nicht enttäuscht. Aber was soll ich auch sagen? Mir geht's nicht da drum, so mit, oh mein Gott, Depf, bla, sondern eher, weil ich weiß, dass YouTube da ein Riesenproblem damit hat. Oh, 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 der dicke Mann. Kriegen wir den? Ja, der bitte. Ei, ei. Das wollte ich nicht. Gleich hier! Das ist ein Hinterhalt! Das kam vielleicht von da hinten! Wie Sound jetzt wieder herkommt, das weiß kein Mensch. Wo ist der Wolf? Überall nachsehen. Lasst sie nicht entwischen. Verdammt knapp. Die Fetten musst mit dem, die Fetten musst mit dem Messer umbringen. Das hab ich natürlich nicht gewusst. Die kann man nicht einfach erwürgen. Ach du Scheiße. Was du kannst, kann ich auch. Oh, man kann während dem Erwürgen, kann man sich bewegen? Das muss ja mir jemand sagen können. Was ist jetzt der andere? Aber das. Bubi? Bübeli? Wenn ich jetzt da oben springe, das würde mich interessieren, ob ich gehe. Kommst du? Hallo. Gleich mal wieder Messer craften. Der Timo schreibt: „Laggt es bei euch auch?“ So. Gute Frage. Eigentlich soweit nix fein. Also wenn, dann is dei Internet, net meins. Ausnahmsweise mal. So, na gut. Hätt ma das aa erledigt. Kurzer Stressmoment, aber gut. It is what it is. Schauen ma, ob's da irgendeinen Loot gibt, den ma eventuell abgreifen können. Nein. Können ma Messer craften? Leider auch nicht. Na, da schauen ma net so rosig aus, sag ich dir, wie's is. Da schauen ma net so rosig aus. Ja, da schauen ma net rosig aus. Aber gut, it is what it is. Ab ins finstere Loch. So, was genau, was ich grad net ganz kapier, was genau dun ma grad, was is unsere Aufgab? Was ist unsere Aufgabe? Zeitweise aber F5 regelt. Na ja, gut. Wenn's is, ihr kennt halt Qualität, wenn's is einmal, das muss ja net jeder wissen. Viele Leut meinen das. Oh, da waren wir auch schon. Da bin ich doch schon mal durchgesprungen. Da war ich doch schon mal. Da war ich doch schon mal. Warum ist da nichts drin? Und den Schubladen hab ich schon einmal aufgemacht. Ihr müsst es net, wenn du nur einen Full-HD-Monitor hast, dann musst du den Stream net auf 1440p anschauen. Was bei einer guten Internetverbindung übrigens YouTube automatisch macht. Das YouTube weiß ja net, mit was für einem Gerät oder Endgerät du das Ding anschaust. Oh, schauen wir mal schnell, ob wir was bauen können. Ich weiß grad nicht, wie viel Crafting-Sachen wir haben. 49 geht auch schon hin. Rückstoß, Feuerrate. Stabilität, na. Ja, die Stabilität vom Ding vielleicht. Was kostet Stabilität? Wahrscheinlich eins, oder? Also wahrscheinlich 50, wir brauchen noch genau eins, das gelangt. Ja, wie lang dauert denn die Scheiße jetzt da? Ich möcht nur wissen, was kostet 50. Die kann man natürlich schon brauchen. Vielleicht liegt noch eins herin. Schauen wir mal. Aber vorher was. Da, komm, da ist jetzt noch was drin. Da ist natürlich nichts drin. Das ist der Riegel, den wir vorher übrig lassen haben. Wie waren wir doch da vorher gar nicht? Müssen wir jetzt wieder zurück ausgehen, oder was ist denn da? Ich hoffe, sie sind noch da. Ach, die hat von die Kinder geträumt und die, ah. Okay. Jetzt kapier ich's. Okay, sie ist doch kein herzlos Arschloch. Ja, bin schon stolz. Bin schon stolz. Bin schon stolz. Aber ich bin sehr fasziniert davon. Vorher hab ich mich noch beschwert drüber, dass es so ein leichtfertiges Habe die Ehre war und eigentlich hab ich da das Leben gerettet, bla bla bla. Alter, wo rennen die umeinander? Die laufen Kreis umeinander. Wo, hä, wo haben wir da? Ach, da sind wir. Oh, oh. Shit. Kleiner? Noch da? Oh, oh. Und jetzt haben wir doch so verbunden. Komm bloß nicht näher! Ich bin's. Das ist ja klar. Alter, möchtest du auf die Kinder mit der Elefantenkanone schießen? Bist du narrisch oder was? Nach dem Schnackseln kickt der Mama-Instinkt. Ja, ja! Tut mir leid. Wie geht's ihr? Die ist gestorben, oder? Fuck off. Oder? Weiß nicht. Werd vermutlich auf Wiederschauen sagen müssen. Ich werde deinen Arm bewegen. Lehn dich an mich. Wo bringst du sie hin? Komm. Was hast du vor? Ich gebe ihr eine Chance. Amputation incoming. Bin ich ja, ganz ehrlich, ich bin auch gespannt. Ich bin auch gespannt, wie man das sieht, oder dann ist. Owen! Owen! Oder wenn sie jetzt zurückkommt und. Hey, Owen, wach auf! Ich bin hier. Okay. Sind das Scars? Ich brauch alles Verbandszeug, was du hast. Nein! Bogen runter, alles okay. Runter damit! Nimm ihn runter! Ich sagte, Bogen runter! Ellie, was soll das? Alles! Lev, Bogen runter. Ist okay. Abby, wer sind die Kinder? Meine Lebensretter. Kannst du sie dir ansehen? Bleib, Alice. Oh. So lang mer noch kennen. Wie kam das? Ein Hammer. Ich war's nicht. Leg sie hin. 100 Pro. Ah ja, raus, dass die Murmel. Spürst du das? Flamme an! Yara. Nein. Ich wollte es säubern und versuchen. Der Knochen ist zerschmettert. Das Compartment-Syndrom. Was heißt das? Das heißt, dass der Arm ab muss. Sie ist Soldatin. Sie braucht ihren Arm. Wir können ihn nicht absterben lassen. Es soll nur nicht mehr wehtun. Bitte. Was brauchst du? Am besten eine Säge, Fäden, Klammern, Antibiotika. Aber das können wir wohl vergessen. Wir haben Messer, Feuer. Schneiden und ausbrennen? Ach komm, leck. Sie stirbt an der Infektion. Schreib eine Liste. Ich gehe zum Krankenhaus und hol den ganzen Tag. Ach komm! Ist mir egal. So kann mer's natürlich Es geht nicht um dich, Abby. Sie kann nicht so lange warten. Und was ist, wenn ich dich in 2 Stunden hinbringe? Das Wolf-Krankenhaus, oder? Auf der Westseite. Wie? Wir haben Brücken. Hoch oben, so umgehen wir die Überschwemmung und eure Leute. Schafft sie 2 Stunden? Wahrscheinlich, ja. Dann schreib die Liste. Warte, ernsthaft? Die Brücken gehören den Scars. Sie schicken immer nur kleine Trupps los. Hörst du? Kleine Trupps. Das ist kein Spiel. Lev? Sie führe dich. Sie beschütze dich. Abby. Abby! Okay. Bis zum unangenehmen Moment hammer noch e bissel offensichtlich. Aber gut, nochmal ein Abschnitt. Wieder irgendwas, geh hin, bringe dieses, jenes. Was? Du. Sind das meine Schlüssel? Sorry. Können wir reden? Rede. Warum machst du das? Hey, sie kam einfach her. Okay. Ich glaube, sie weiß nichts von letzter Nacht. Letzte Nacht ist mir egal. Mir nicht. Wieder auf einmal so. Welcher? Ich hoffe, du weißt, was du tust. Bis der Mitter sagt. Weiber, Alter. Ja, it is what it is. Gut, dann holen mer das Graffe, das mer brauchen. Ja. Wolves, Scars, Fireflies. Sie ist eine der besten Ärztinnen in Seattle. Irgendwie in der Postapokalypse Und wie heißt er? formen sie immer irgendwelche Gruppierungen. So, jetzt bei uns so weit kommen, gründe ich die Depp. Zu den richtig hohen Gebäuden. Die Brücke ist dort. Der Weg da vorne führt ins Zentrum. Potzblitz. Der Weg beginnt am Ufer des reißenden Flusses. Bring uns dahin, dann übernehme ich. Bringen uns diese Nein, Schorschi, ich hab keinen Stecker in der Hosen. Wir haben ja auch schon gemutmaßt. Über alle? Ja. Ein bisschen Sperrzucht. Glaub ich schon. Aber ist noch nicht so weit. Ich lüge nicht. So, was haben wir da? Da ist Loot, ich hab's genau gesehen. Das heißt, mir tun mal nichts anderes, Kind. Haben wir da noch mehr Loot? In den Schubladen. In dem Schrank. Was? L3 ansehen? Was muss man ansehen? Ansehen? Zu dem Gebäude müssen wir. Das ist gar nicht so weit. Ich sehe. Das ist aber gerade einmal Viertel. Viertelstreck. Wo ist jetzt der kleine Scheiß? Was? Möchtest schwimmen oder was? Wenn wir die Sachen für deine Freundin nicht kriegen. Sie wird die Operation mit dem machen, was Owen war. Ja, das kriegen wir dann schon hin. Natürlich kriegen wir wahrscheinlich nix. Wir kriegen wieder einen Hammer auf den Schädel. Sollen wir jetzt den Lachs machen, oder was? Soll ich flussaufwärts schwimmen? Kleiner Mo, du hast gesagt, du weißt, wo's hingeht. Da hinten schaut's gut aus. Da hinten schaut's gut aus. Einmal zum Meter machen können wir. Los. Ah, da muss doch das, wir haben einen Friseursalon. Da muss doch ein Schaum anbringen. Alles andere macht überhaupt keinen Sinn. Los, her mit dem Schund. Ah, die Sammelmünze, die ist wichtig, ja. Da haben wir noch einen Schubladen. Ja! Macht tatsächlich Sinn. Damn, du faszinierst mich immer wieder. Was haben wir da? Wusstest du, dass unsere Hunde Karten spielen? Ich bin 13, nicht 8. Du siehst aber aus, als wärst du 8. Finden andere Leute dich witzig? Hey, finden andere Leute dich witzig? Nein. Na gut, dann wird's nicht da. Okay. Die Muskeln zu viel Druck aufbauen. Ah, nein, jetzt zerschwabbt's mich. Nein, da schwabbt's mich. Das wollte ich nicht. Wir müssen. Ich hab schon wieder. Weißt du das nicht? Haben wir schon. Wir sollten da irgendein Wort verstehen, was die labern. Sag mal. Los. Kriegen wir schon. Wenn's der Klar schafft, schaffen wir's mir. Die Frage ist, wo's da jetzt weitergeht. Soll's da hinten weitergehen? Nein. Ah ja. Weg gefunden. Wo ist denn der Klar? Was tut der Klar? Keine Ahnung. Alter, wird schon finden. Mal sehen, ob wir auf dieses Gebäude kommen. Ja, da kommen wir schon auf, jetzt scheißen wir in die Hosen. Dann hundertprozentig wieder Stalker drin, ich riech's bis daher. Ja. Meinst du, wir begegnen vielen Scars? Seraphiten. Ich weiß nicht. Würdest du damit klarkommen? Seraphiten? Gestern ging's ja auch. Ja, aber wir haben dich gejagt. Die jagen uns alle. Jagen uns alle. Verdammte Seraphiten! Oh, da kann's wieder Loot geben. Haben wir da einen Loot? Ich mein schon, da ist was gelegen. Ja, ich nehm's mit, aber das ist mir jetzt wurscht. Zeit zum Lesen. Zum Metamoor haben wir uns getroffen. Progress steht am Stream drauf. Das nehmen wir mit natürlich, das ist ja klar. Wo möchtest du jetzt da noch einschauen entlang? Du Rind. Haben wir da? Da noch irgendwas? Da kann ich da durchschauen, dann muss ich doch da irgendwie reinkommen, oder nicht? Kannst du da springen? Aha! Achtung, das Glas. Hallo! Da, wenn jetzt nicht mindestens 15 Schrotflintenschuss drin sind, bin ich enttäuscht. Ja, super, für einen Fetzen haben wir da reingestiegen. Okay, und ein bisschen was anderes. Und noch ein Schubladen. Und noch ein Schein. Wunderschön. Haben wir Messer? Nicht genügend. Bau sofort eins. Hör auf. Messer, sehr gut. Oh, Pistolenmuni liegt auch noch am Boden rum. Da ist ein Toter drin, der hat sich offensichtlich selber in den Ranzen geschossen. Okay. Weiter geht's. Da sind Brücken. Hoch oben, hat er gesagt. Hoch oben sind die Brücken. Die stehen sehr auf Fieten. Was ist denn mit dir? Oh, Mist. Was Mist? Da hab ich doch gewusst, dass da was um. Okay? Alles gut. Ich bin immer okay. Ein Pro-Gamer, musst du sagen. Ja, alles gut. Pro-Gamer sind wir mir. Ein bisschen Jump'n'Run, was ist da jetzt gewesen? Was war jetzt das da? Maybe she guide you. Ja, wahrscheinlich hab ich ja nicht. Show me your feet. L3 ansehen. Was soll ich ansehen? Wir nähern uns deinem hohen Gebäude. Da müssen wir rein, ja, das hab ich schon verstanden. Aber die Frage ist, wie? Ganz schön tief. Da wahrscheinlich eher nicht. Das war nicht. Wer da? Das schaut mir vernünftig an. Weiß zwar hinten und vorne, wo wir wieder umeinander kraxeln, aber gut. Da. Oh! Wir müssen wohl ein paar Umwege machen. Eine PlayStation 3. Was haben wir da? Wie lange wart ihr beide auf Boah, leck! A Dungeons and Dragons! 2 Tage. A Dungeons and Dragons! Wo wolltet ihr hin? Tisch mit Space Marines! Einfach. Die Ultramarines und da haben wir irgendwas mit Wolves, Iron Fists, glaub ich, nicht Wolves. Iron Fists. Hab ich doch. War gut Spiel. War gut Spiel. Sie wollen einen Jungen töten, weil er sich den Kopf rasiert hat? Haben wir da? Das war nicht erlaubt. Sauber zu viel zum Lesen. Überhaupt kein Bock jetzt. Metamoor hat's geheißen. Kerker und Drachen! Ich weiß nicht. Ganz schön Punkrock von dir. Ganz schön Punkrock von dir. So, da hätten wir wieder mal ein Safe. Muss ich's doch lesen. Achtung, Nachbarn, Briefwechsel. An das Mädchen nebenan, wir sind Sam und James, wir wohnen in 302, wir wussten nicht, dass noch jemand außer uns hier ist. Wir sind in Ordnung, ehrlich. Wir lassen für dich etwas frisch Gebackenes da, Sam. Danke für das Maisbrot. Meine Mutter hat gesagt, ich soll diese Flasche Wodka geben. Ich hoffe, es ist gut. Wo hast du diesen Wodka her? Der ist super. Wir sind noch hier, weil wir ein paar Horrorgeschichten über die Übergangswohnungen gehört haben. Die Leute sind auf sich allein gestellt, rauben sich gegenseitig aus und es gibt Mord und Totschlag. Danke nochmal, ich werde versuchen, noch mehr Maisbrot. Mal umdrehen, da muss ja irgendwo eine Nummer oben stehen. Gibt's ja nicht. Scars haben James gesehen, der auf dem Dach gekocht hat. Sie haben ihn erschossen. Ich habe zwei erledigt, aber einer ist entkommen. Ich schließe unsere Tür nicht ab, lasse ein paar Vorräte in unserem Safe. Die Kombination ist unsere Wohnungsnummer und dann deine Wohnungsnummer. Nimm dir alles und verschwinde von hier. Okay. Unsere Wohnungsnummer war 302. An das Mädchen nebenan. Also ist entweder 303 oder 301. Dann ist 30 23 1. Probieren wir. Probieren wir. Das hören wir vielleicht klicken, da muss ich aber ganz leise sein. Jetzt pass auf. 30. Ja. Irgendwas mit 20. 23 wahrscheinlich. Ja. Und dann 0. 4. Ist vielleicht das Zimmer gegenüber. Was? Noch ein Buch? Im Ernst jetzt? Cool. Alter, wie viel so scheiß Bicher kriegen die noch zusammen? Wandergeselle, Trophäe erhalten. Jetzt hab ich alle Bicher beieinander, oder was? Ja, die ganze Scheiße da nehmen wir mit. Wir können mal wieder was craften. Was soll man craften? Wir könnten eigentlich, das haben wir, da haben wir genug, da haben wir auch genug. Können wir unser Dings verstärken? Leider nicht. Da brauchen wir noch ein bisschen Klebeband und Ding, aber da können wir mal neue Rohrbomben bauen. Ja, das war easy. War easy. Easy peasy. Lemon cheese. So, was, ja genau, ich wollt nachschauen, was können wir jetzt wieder? Jetzt haben wir wieder was freigeschaltet. Das war aber jetzt das letzte, oder? Schnelle Fertigung. Fertige alle Gegenstände doppelt so schnell an. Kann man mal mitnehmen, ist okay. Stärkere Nahkampfwaffen. Fertige haltbare, verbesserte Nahkampfwaffen an, plus Haltbarkeit. Verbesserte Rohrbomben. Fertige effektivere Rohrbomben an, die in einem größeren Bereich tödlich sind, um die Hälfte. Ein besserer Schalldämpfer und mehr. Ja, ist auch nicht schlecht, aber der stört mich ein wenig. Der kostet unnötig Punkte, weil die Nahkampfwaffen. Ist jetzt die Frage, verbessert das auch die Messer? Ich tät jetzt sagen, nein, sondern nur unsere Nahkampfwaffenhacke, da kann ich's einmal öfter hernehmen. Ja, ist auch nicht ganz umsonst natürlich. Ja, sehen wir wieder was. 50 Prozent mehr Sprengi-Radius. Da haben wir noch was zum Looten. Das nehmen wir natürlich auch mit. Ja, oh ja, da haben wir das Ding. Jetzt, glaub ich, kann man was craften, oder? Haben wir nicht? Nein, Schere haben wir, aber ein Stück Klebeband brauchen wir noch. Ja gut, das kriegen wir auch noch zusammen. Das kriegen wir auch noch zusammen. Vielleicht liegt da noch ein wenig was umeinander. Liegt da noch was umeinander? Was ist da los in der Kommode? Ist da vielleicht ein wenig Panzertape drin in der Kommode? Ja, sicher, schau. Und bauen wir mir das Ding, Nahkampfwaffenverbesserung, verleiht Nahkampfwaffen volle Haltbarkeit und erhöht den Schaden. Ja, das ist jetzt gut. Oder wollten wir das schon? Messer? Nein, das bauen wir. Ah, voll geared. Voll geared, Alter. So schaut's aus. Oh, schau hin. Da liegt sogar Airbrush und Wichstier. Und schau hin. Wie stark! Und sogar Farbdosen und so weiter stehen. Das ist cool. Gefällt mir gut. Schönes Detail. Ja, was hat er für Zeitungen? White Dwarfs? Ja, The Wizard, The Wizard's Cat. Was haben wir da? Irgendwie Animes. Oder Mangas, besser gesagt. Manga Character and Expressions. Zeichenbücher. Wir haben einen Weeb-House! Also wenn ich noch irgendwo Nockerbettszeichnungen von Anime-Katzen finde, dann, was weiß ich, oh ja, da können wir ein bisschen ein Bale, ein wenig ein Bale, was weiß ich, so ein Bale, den nehmen wir mit. Ah, passt. Haben wir schon wieder fertig gelootet. Wie hat's geheißen? Willkommen in der Metamacherei. Hermit, merci fürs Zuschauen, hauen Sie rein, auf Wiedersehen. So, im Haus nebenan, 304, da war also die andere drin. Home sweet home. Okay. Wenn mir recht sei. So, mir müssen eigentlich, oh ja, mir müssen mehr auffi als obi. Du, da geht eben schon noch ebbes. Da geht eben schon noch ebbes, was dat man siehst. Dat man siehst. So. Was is da? Bei den Farbdosen hat er da seine Figuren angesprayt. Am Grill oder was? Oder Feuerstein. Was haben wir da? Ein paar Essensdosen, Met, ein paar Manga-Zeichnungen. Haben wir ja auch ein bissel durch, da ist ein Grill, da hat er irgendjemand erschossen da herum. Naja, gut. Ja, wird die Action dann gleich wieder losgehen. Ich riech's bis daher. Was ich interessant find, ist, dass sie sich immer wieder an ihr Schulter klangt. Und was ich ein krasses Detail find, ist, dass man ihre Druckstellen sieht. Nach wie vor noch. Machen wir Zeug. Das nehmen wir mit. Ein bisschen Loot, das schadet nie. Nochmal, gehen wir wieder auf. Nein. Frage ist nun, wo müssen wir hin? Ja, wo müssen wir hin? Ja, da müssen wir wahrscheinlich da runterspringen. Scheiße. Oh shit. Ja, jetzt mit denen. Häng mir die nicht durch Glasscheiben, oder was ist mit denen? Wir müssen da durch. Was? Wie soll ich denn das jetzt machen? Wie soll ich denn da reinkommen, ohne dass sie mich hören? Wie soll ich denn das bewerkstelligen? Hallo? Oh, wow, toll. Gibt's jetzt da keine andere Möglichkeit? Das hätt ich vorher gesehen, dann hätt ich von oben die Scheibe eingeschmissen und eine Bombe eingeworfen. Kann man da nicht au-, kann ich da jetzt nicht aufmachen? Fuck off. Was tu ich denn jetzt? Das wird so und so eine Schlägerei, was soll ich jetzt da groß machen? Wie viel Schuss haben wir fürs Gewehr? Schauen wir mal, wie weit dass wir kommen damit. Rohrbomben regeln, ja, aber da erwisch ich auch maximal bloß einen. Da erwisch ich bloß einen. Hilft nicht. Nein, das wollt ich nicht. Wieder falsche Taste. Oh, shit. Wie gesagt, wird sowieso eine Schlägerei. Die Frage ist, was da jetzt noch kommt. Bist du okay? Und weißt, was ich für ein Gefühl hab? Ja. Die hätten mich am Anfang nicht gehört, wie ich die Scheibe gehaut hab. Was ich nicht verstehe. Wie viele Seraphiten hast du getötet? Nicht, wie man's zusammenlegt, hat bei mir gut hingehaut. Ja, ich muss ja irgendwie die Scheibe einhauen. Keine Ahnung. Deswegen war ich jetzt ein bissel verwirrt, dass mich der erste Zombie da jetzt nicht gehört hat, wie ich die Scheibe eingehaut hab. Naja, gut. It is what it is, so is es auch gegangen. Hilft ja nicht. Oh, grüß Gott. Hätten wir uns locker durchschleichen können. Ja, klar. Ist ja klar. Dafür looten wir jetzt in aller Ruhe. Für die Munition, die wir verschossen haben. Hilft sowieso nicht. Man kann so einem Fetten das nächste Mal einmal so einen dicken Pistolenschuss geben. Ja, das war die Schnellregelung. Was soll ich machen? Nur mit Schrotflinten her, Munition wechseln. So, fünf Schrotflintenschuss. Und ich denke, dass wir da rausgraben müssen. Schauen wir, ob wir noch was zum Looten finden. Aber nicht auf die Schnelle wahrscheinlich. Na gut, weiter geht's. Kriegen wir schon hin. Es hilft ja sowieso nicht. So, wo müssen wir hin? Wo ist denn unsere Bude eigentlich? Da ist unsere Bude. Dann gehen wir mal da oben. Und in die nächste Bude. Oh, oh. Das Wasser fließt hier extrem schnell. Du musst wirklich vorsichtig sein. Das Wasser fließt extrem schnell. Und es ist ja extrem laut, dass man kein Wort versteht halt ohne Untertitel. Wir haben das so lange ohne Untertitel ausgehalten. Dicke Pistolenmun aufheben. Ja, ich heb sowieso immer auf. Haben wir da jetzt schon wieder einen Besen? Hallo? Ich hab doch da schon wieder irgendwas fauchen gehört. Ich hab doch da jetzt schon wieder irgendwas fauchen gehört. Nehmen wir mit. Verdammt noch mal. Verdammt noch mal, was ist da los? Keine Ahnung. Horace, Erin tauscht gegen Mehl, Zigaretten, Salz, Dosenfrüchte, Zahnpasta, Tampons, Binden, alle möglichen Gewürze. Kennst du jeden Scar? Okay. Hör auf, uns Scars zu nennen. Klar. Hör auf, uns Scars zu nennen. Wie soll man die dann nennen? Jetzt wirklich ganz massive Weirdos. Oh, eine Werk, die hab ich jetzt eigentlich gar net gesehen. Aber gut. Stabilität, was haben wir da? Stabilität für das Ding, Stabilität da, Stabilität für den Bogen wollten wir haben. Oregano. Wieso dauert denn das so lang? Mach ich jetzt da. Stabilität, was haben wir noch? Zielfernrohr, nein, das weiß ich nicht. Stabilität passt schon. Aber ein Grifon oder was weiß ich, wie baut man Stabilität in eine Armbrust? Ah ja. Genau so hab ich's mir vorgestellt, um ehrlich zu sein. Okay. Nehm ich so. Du, den nehm ich so. Ja, haben wir da noch irgendwo einen Loot umeinander liegen? Leider nicht, nur irgendwelche ausgesonderten Headsets. Dann werden wir wohl. Oh, da ist noch was. Wenn wir schon dran vorbeilaufen, nehmen wir's mit. Ja, hier ist jetzt auch geschissen. Auf die vier Trümmer ist jetzt auch geschissen, da ist nix. Ich möcht mal wissen, wie viel Zeit, dass wir mit Looten verschissen haben in dem Spiel. Kann man wahrscheinlich schon fünfmal durch sein. So, was haben wir da? Aber Looten wird einfach nicht langweilig. Thomas, magst, Looten wird nicht langweilig. Ich kann Ton hören. Sagt ihr? War das ein Viech, die Grunze, oder war das irgendein Gegner? Sind wir auf dem richtigen Weg? Ja, das Gebäude führt uns zum Gebäude nebenan. Ich weiß nicht, wenn da wieder irgendein Stalker-Wichser ums Eck lurt, dann muss ich ihn aus dem Leben yeeten. Ich bin ein Scar, holt mich hier raus. Ach ja. Ja, super toll. Da ich grad vorgewarnt worden bin. Nur mit ist das. Armbrust ist auch schnell. Flaschen liegen normal eigentlich immer umeinander, wenn man, kann man sich viel verstecken, hab ich das Gefühl. Ja, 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 ich riech die Schlägerei, ich riech's schon. Katzen. Was? Tanzende Katzen. Tanzende Katzen? Oh. Die Leute früher waren seltsam. Die Leute früher waren seltsam, mein Junge. Du sagst es. Du sagst es. Es war ein Zeitalter voller Weirdos und du hast einen kompletten Schlaganfall gekriegt. So, die Frage ist nun, müssen wir da überhaupt um? Ich seh irgendwie keinen Weg, wo's weitergeht. Aber irgendwie da um vielleicht, hä? Da um vielleicht? Ich weiß jetzt auch nicht. Er hat mich grad seltsam genannt, ja. Finde ich ein wenig seltsam. Ja, da hinten scheint's nicht. Na, halt, stopp, da, der Röhrling. Brauchen wir ein Röhrl? Haben wir? Wir haben ja keine Nahkampfwaffen mehr. Natürlich nicht. Jetzt nehmen wir mit. Jawohl. Aber retour. Geht schon. Und dann legen wir die Stang natürlich nicht aus der Hand, weil mit der Stang springen sie sich leichter. Bruder, da komm ich niemals an, da bist du besoffen. Dann haben wir aber auch hergekommen. Wo zur Hölle? Hey, weiß ich nicht, für was haben wir das kleine Arschlochkind dabei? Das hat gesagt, das weiß, wo's hingeht. Wo geht's hin? Hallo? Bist du dumm? Was ist mit dir? Hilfe! Oder hat's da bloß die Nahkampfwaffen gegeben? Und ich spring da zur Gaudi in der Weltgeschichte umeinander. Was ist mit dir? Wo's weitergeht, hab ich gefragt. Da ums Eck. Nö. Die Miezis hast du angeschaut. Da irgendwo Treppen auf oder so? Einmal oben, vielleicht. Da haben wir wieder aufgekommen. Naja, wenn man da herumweisen, noch in eine andere Richtung gehen. Ja, ja. Exactly. Wo zum scheiß Henker sind wir da, Mann? Und wieso sagt mir das gar nicht? Ja, da war ein Löcherl, wo man durch kann. Vorsicht. Ja, Vorsicht, das brauchst du mir nicht verzählen. Wir haben doch das kleine Arschlochkind dabei. Ja, kleine Jump'n'Run-Einlage, warum? Oh Gott. Weiß jetzt nicht, ob ich da so. Wenn du Angst So, er ist schon wieder 5 Meter voran. Was ist mit dir? Ja, ich glaub, dei ganze Sippschaft besteht nur aus Cousins, wenn ich das so sehe. Versuch, auf den Lieferwagen zu springen im Wasser. Das kommt ein bissel zu spät, glaub ich, fürcht ich. Was, sin mer schon da? Was hat geheißen, nur ein Scars und so ein Scheiß? Ach, die Brücke. Ah, okay. Viel, oder? Ja. Oh, ich riech das da jetzt wahrscheinlich. Oh mein Gott. Oh, gar nicht fürchterliches. Zu meiner. Wie soll denn die? Angeber. Die waren ja scheiße aus, Bub. Das ist nicht schwer. Ja, was haben wir da? File 1.txt, bla bla bla. Ich muss mal kurz meinen Controller schütteln. Okay. Schüttel den Controller. Schüttel ihn. Warum haben wir das nie entdeckt? Wolves gucken nie hoch. Was soll das heißen? Es heißt, egal wie viele ihr seid und wie viele Waffen ihr habt, wir tricksen euch aus. Vielleicht solltest du nicht mehr „wir“ sagen. Schließlich wollen sie dich töten. Wieso genau wollen sie eigentlich die zwei Kinder gleich wieder töten? Weil's Abtrünnige sind. Ja, ganz sauber sind sie nicht, sagen wir's so. Der Stammbaum ist ein Kreis, ja, genau. Ich glaube, eine Spirale. Ha? Die Abtrünnige! Ah, shit. Es ist Lily! Okay, gib mir mal eine Pistole. So, moin, Meiser, was schießt denn du? Du hättest wegbleiben sollen, Lily! Wissen die, wo ich bin? Oh, shit. Es macht den Witz kaputt. Oder es geht einfach gar nicht. Warte mal. Ah, scheiße. Dopf ist dopf. Ich hab eine Rohrbombe in der Hand gehabt und hab zugehalten, ich Vollidiot. Was ist denn das jetzt? Was? Plus eins. It is what it is. The rules are the rules. Wie der Mann da jetzt? Du hättest wegbleiben sollen, Lily! Runter! Ja, ja, runter, der fährt. Nicht entkommen lassen! Ein Kruzifix. Muss jetzt da der Monitor? Was für ein kleiner Hurensohn dabei, der zählt mit dem. Ja, dankeschön. Zeit. Hey, machen Sie mal. Ich kriege dich! Überhaupt, wo ich bin? Wir werden erlöst im Licht ihres Geistes. Behindert, glaub ich. Diese Self-Confidence hätt ich auch mal gern. Die hätt ich gern. Sag ich dir, was ist. Bin mir nicht sicher, ob das Messer da besser ist, weil meins hat vier Schläge, meins hat vier Schläge. Ja, nimm's. Bist du okay? Ja. War's das schon wieder? Was war denn jetzt? Oh, er verbindet sich selber schon hin. Lass mich helfen. Ich schaff's schon. Das schafft er schon. Halt jetzt mal du dei Gosch. Hast du gehört, wie sie mich nennen? Den Abtrünnigen. Ja. Willst du mich was drüber fragen? Nein. Willst du, dass ich was darüber frage? Nein. Mich interessiert's eigentlich nicht, kleiner Mann. Okay. Ich bin so ehrlich, mich interessiert's nicht. Ich möchte eigentlich, ich bin zum Mettamacher gekommen, nicht mich mit einem 7-Jährigen zum Unterhalten, der sagt, er führt mich und führt mich überhaupt nicht. Scheißdreck tut er. Scheißdreck tut er. Scheißdreck tut er. Spätestens überhaupt. Freilich ist 5 vor halb 12. Sag mal, wo geht denn die Zeit eigentlich hin? Möchtest mich du total trollen? Also, ich weiß, dann langsam einmal Zeit für einen schönen nächsten Cliffhanger. Was haben wir da? Was haben wir da? Oh, eine Voodoo-Puppen. Ja, herzlichen Glückwunsch. Scars haben das gebaut? Seraphiten. Ja, das wollte ich sagen. Ja, das Brot! Ziemlich cool. Meine Damen und Herren, wir haben Brot! Cool? Was haben wir da? Fantastisch. Fantastisch, ja, und Marmelade haben wir auch. Apfelmarmelade. Was haben wir da? Ist das Loot? Nein, ist net. Was? Ich mag net mit dem kleinen Hurenkind schmatzen. Ich frage mich, ob eure Prophetin geahnt hat, was sie lostritt. Sie hat Dutzende gerettet. Oh, Nachtschicht machen wir. Ja, sie hat Trucks gesprengt und Soldaten getötet. Ich hätt einfach gern. Nicht gerade unerklärlich. Kennst du ihre Schriften? Jetzt helfen wir mal ein bisschen öfter mit dem Ding. Ja, an die Werkbank. Hab drin geblättert. An die Werkbank müssen wir auch nicht wirklich. Oh ja, ja, natürlich. 26 zusätzlich. Ich weiß, dass wir was skillen können, aber ich glaube nicht, dass wir etwas skillen können, was mich interessiert. Oh, Feuerpatronen. Tät mich interessieren, ob Feuerpatronen zum Looten anwesend. Warum kann ich das da unten nicht nehmen? Danke. Rentiert es sich fast doch, dass wir. Seh ich da irgendwo, wie viel Schrottteile das ich hab? Nicht wirklich, gell? Kann ich das ausbauen? Na, Messer kann ich auch gar nicht bauen. Das Ding haben wir. Da können wir mal bauen, ja. Na, heb den auf, mehr wie zwei brauchen wir nicht. Drauf geschissen, da sind wir voll. Werkbank brauchen wir nicht. Passt schon, weiter geht's. Ich gehe diesmal zuerst. Ist eigentlich mega, was der dir sagt? Weiß ich nicht, was das heißt. Der Lennart? Weiß es nicht. Haben wir jetzt 50 %? Wir haben ja über 50 % hinaus. Also wenn wir jetzt noch kommen, wir haben ja irgendwo bei der Hälfte. Komm, hör mir auf. Ich weiß, dass wir nicht mehr bei der Hälfte sind. Ernsthaft? Wie hoch müssen wir denn noch? Ich wollte noch sagen. Oh, shit. Mein Beileid für euren Sohn. Ab in Deck. Oh, es ist eine Ehre. Schleichaktion. Er ist nun bei unserer Prophetin. Schauen wir mal, wie viel sehen wir auf den ersten Schlag? Drei. Gestorben. Das sind mit Sicherheit nicht nur drei. Die Frage, wie kommen wir da um? Kurzer Umgebungscheck. Ja, wir kommen erst mit da um. Wo bin ich da jetzt? Das ist eine große Ehre. Elizabeth ist dankbar. Ich weiß nur nicht, ob sie schon bereit ist. Die Ältesten wissen, was das Beste ist. Es wird das Beste sein. Ja. Na klar. Gleich mal Posewechsel. Phase 1, Posewechsel. Oh. Da kommt der erste Kandidat. Oh, das ist ein dicker. Scheiße, Mann. Zeigen lassen brauchen wir uns nicht, aber ich möchte da reinschauen. Voll. Die Frage ist, wie wir das jetzt da regeln. Ist auf meiner Ebene da hier unten überhaupt? Oh, pass auf. Müssen wir irgendwo anders auf. Müssen wir zuerst die Fette wegverräumen. Es ist die Abtrünnige mit einem Wolf. Sie rennt! Ich würd eigentlich nimmer wissen genau, wo ich bin, hä? Überprüft das Dach. Spürt sie auch. Ja, chill. Chill, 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 chill. Schleich nicht so viel, sie wollen Geballere sehen. Aber schnell. Irgendwas läuft da umeinander und ich check nicht was. Oh shit. Lass los! Nein, das wollt ich net! Das Ding. Gib mir mal das Ding, wo is noch einer? Ja, mal heilen, passt. Hier drüben! Wasser! Komm. Kann ich zählen? Wie kommt man da noch auf, außer über diese Scheißdrecksloater? Da kommt man sonst net auf, außer über die Loater. Wie soll ich, ach, da. Ja, bin schon still. Die killt halt nie. Killt halt nicht auf einen Schuss. What? Nein! Ich hab da genau ins Gesicht geschossen, du dummes Arschloch. Ah. Ja, komm auf, aber dann erschlag ich dich einfach. Halt einmal! Das war wieder mir. Nein, das gefällt mir nicht. Nein! Ach so umeinander hauen wie bei den Narischen gefällt mir nicht. Nein? Verdammt. Und ich bis dahin mit, die hätt mir jetzt da fast runtergekickt, ja. Hab ich da noch irgendjemanden umgebracht zum Looten oder so? Nö. Drauf geschissen. Das Gepfeife nervt anders hart, das stimmt. Ich find, es sorgt aber auch ein bissel für Verwirrung, muss ich ganz ehrlich sagen. So, das gelbe Zeug zeigt mir wahrscheinlich, wo's hingeht, nehm ich an. So, wir haben ihn jetzt beieinander. Brauchen wir nicht. Ja, wir haben alle Pfeile verschossen. Der Scheiß, ganz ehrlich, die scheiß Armbrust ist ein dermaßener Schrott, dass bloß noch scheppert. Wir craften mal ein Medikit. Wir craften sogar gleich zwei, weil eins bauen wir uns rein. Die Nahkampfwaffen kann man eigentlich nur aufklauen, aber die ist hier da unten, gell? So, heilen wir uns einmal. Nahkampfwaffe, ja, ich find bloß keine. Zumindest hab ich unten keine gesehen. Sagen wir's so. Was ist jetzt nochmal? Da ist eine Nahkampfwaffe. Na! Kann ich den Schraubenschlüssel? Ja, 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 das ist gut. Ja, den. Okay. Wohin jetzt? Warte mal, lass mich raten. Hoch. Ja. Müssen wir noch weiter nach oben. Was ist denn das für ein Krankenhaus, das im 68. Stock? Hey, zieh das Gitter runter. Zieh das Gitter runter? Ich zieh das Gitter runter. Da liegt der Basie rum. Oh, ein Schraubenschlüssel, der zirkt da. Du, der zirkt da. Darf ich dir einen Rat geben? Oh mein Gott. Denk an die guten Seiten der Axt. Die guten Seiten? Ja, du läufst schneller, bist konzentrierter. Scheiße. Du fühlst weniger Schmerz. Is ja der Buddha selber. Feuchte Hände, Herzklopfen. Alles Zeichen, dass du jetzt stärker bist. Also, wenn du Ah, stimmt, Abby und die Höhe. Stimmt. Sie hat ja Höhenangst. Nur in der Schwäche finden wir wahre Stärke. Und da oben is eiskalt offensichtlich. Macht Sinn. So. Wie viel Arschlöcher han da jetzt wieder? Und ich ohne Munition. Da freu ich mich. Du. Ist das von der Prophetin? Ja. Da freu ich mich doch, du. Ich dachte, ja, den Pfeil kannst du in den Arsch schieben, der scheiß Armbrustdreck is totaler Scheiß. Totaler Scheiß. Was is das? Zeit zum Lesen ab. Wie praktisch. Scheint mir nichts zu liegen. Musst ein Ziel für einen drauf machen, dann kannst besser auf Entfernung killen. Da sieht man dann wahrscheinlich wieder die Flugbahn, oder? So wie es im ersten Teil war. Aber da haben wir schon einmal drüber geredet mit dem Bogen bei der Ellie. Da hat's auch nicht funktioniert so wirklich. Alles andere. Das ist die Brücke. Lev, komm mir nach. Ich kann mit dem Zielfernrohr auch nicht besser aimen. Ganz langsam. Nicht ganz langsam, wenn du mir aufpasst. Das ist nicht scheiße. Wird das Ding hier oft benutzt? Ja. Alter. Du lügst doch. Was haben sie denn die da für einen Scheiß da herumgebaut? Da bin ich ganz dicht. Es ist nicht die beliebteste Route. Natürlich ist nicht die beliebteste Route. Wer zur Hölle geht? Was soll denn der Käs da? Einfach nicht nach unten. Mich tät ja schon fast die Kill-Geschichte tät mich interessieren, was passiert, wenn wir jetzt da oben, was meinst du, ich tät sterben. Ich sag's freiwillig. Heiliges Kanonenbett. Ich tät sterben. Ich hab jetzt kein richtig krasses Problem mit der Höhe, aber so ein bissel und das tät schon klar. Ich warte noch auf die wahre Stärke. Kühl. Cool. Kühl? Was? Ach, nichts. Was läuft da zwischen dir und deinem Freund Owen? Was soll denn laufen? Fingel oder wie? Jetzt? Ihr habt verkrampft gewirkt. Geh einfach! Was labert der kleine Hosenscheißer? Oh, Gott sei Dank. Da schon wieder irgendwie. Muss ich jetzt gegen die Prophetin kämpfen? Sehe ich das richtig? Können wir mal kurz beeindruckt von mir sein? Noch nicht. Warte mal, ich kann was nicht lassen. Das schaut mir irgendwie. Wieso? Wieso? Siehst du gleich. Oh Gott, was kommt denn jetzt wieder? Was kommt denn jetzt wieder? Vogel! Vogel! Aber leider Gottes ist in dem Spiel. Leider Gottes ist in diesem Spiel Munition zu wertvoll, dass man einfach in der Weltgeschichte umeinander ballert. Mein Gott, was. Aber ist cool, da bin ich gespannt, wie es das in der. Oh, jetzt müssen wir da ein bissel. Müssen wir da ein bissel schauen. Was, stell dir das vor, Alter. Warum baut man den Weg nicht breiter? Die haben so viel Holz, das langt dahinter einfach an der Weg. Wieso bauen die den Weg nicht breiter? Kommt es, dass du keine Angst hast? Das ist, wie blöd, dass die sind. Komm mir nicht mit der Prophetin. Höhe macht mir keine Angst. Was dann? Was dän mer mir da? Ich seh hier kein Krankenhaus! Scheiße. Und irgendwie hab ich das Gefühl, da kommt auch keins mehr. Ah, da ist eins. Achso, all of a sudden ist der Nebel weg. Ja, macht Sinn. Ja, das macht Sinn. Oh mein Gott. Brauchen wir nicht diskutieren. Fast geschafft. Das macht Sinn. Scheiße. Hey, da! Man kann das Krankenhaus sehen. Oh, fuck. Oh, fuck. Das da müssen wir runter, das sind ja noch 800 Kilometer. Ich kann das nicht. Doch, du kannst. Du schon. Ich kann nicht. Aber du wirst. Komm schon. Wahre Stärke. Wahre Stärke. Wahre Stärke. Wird jetzt auch so ein Deppel, oder was? Oh, das fängt zum Vibrieren an, wenn ich zu weit nach links oder rechts schaue. Du schaffst das. Ist aber eine schöne Kameraperspektive, dass ich schön sehe, wo links und rechts ist. Danke, danke, Spiel. Das macht mich zuversichtlich. Ja, wird immer besser. Es wird immer besser. Fuck, fuck trifft. Oh mein Gott, wie was? Genau so, ich da jetzt mal. Okay. Willst du wetten, dass jetzt gleich was runterbricht oder so? Komm schon! Mir ist schwindelig. Abby! Da kann ich jetzt nichts mehr, das war Absicht, glaub ich. Ganz toll. Richtig gute Geschichte. Was ist denn? Tauch halt auf, du Rind. Ey, Schwimmbad! Lass mich raten, jetzt müssen wir wieder durch ein Gebäude irgendwo nach oben. Sind das nicht schon genug Strapazen? Er steht schon wieder. Er kennt doch nix, der junge Chinesenmann. Gib mir eine Sekunde. Bitte. Okay. Jetzt chillt's einmal. Okay. Okay. Wohin jetzt? Ich weiß nicht. Was meinst du? Wie, er weiß nicht? Das ist das richtige Gebäude. Aber in diesem Teil war ich noch nie. Ich meine, da unten in dem Whirlpool umeinander. Des Gebäudes. Das hier ist neu für mich. Okay, bloß ohne ausziehen. Mal sehen, ob wir irgendwo runterkommen. Jetzt müssen wir wieder irgendwo runterkommen. Da hinten ist es, da müssen wir also rein, in das Krankenhaus. Ja, ich hab's schon verstanden. Die Frage ist, wo's jetzt da weitergeht. Das schaut mir nach Tür an. Ist das hier eine Tür? Ja, Tatsache. So. Meine Ohren klingeln. Meine Ohren klingeln. Wenn das der schlimmste Teil war, haben wir Glück gehabt. Wollt ich sagen, warum? Vielleicht war's kein Glück. Kostenloses WLAN für Hotelgäste. Passwort 1, oh. Mitschreiben. 121879. Los. Mitschreiben. Vielleicht ist wieder irgendwo ein Safe. Tja, ich nicht. Kann nämlich auch genau Zahlen. Wenn ich sterbe, sterbe ich für mich. Und was machst du dann hier? Warum bist du zurückgekommen? Haben wir hier einen Safe? Schuldgefühl. Warum? Du Fitnessstudio, du musst dich ja eigentlich wie zu Hause fühlen. Ich wollte ein bisschen Last loswerden. Nochmal. Ja, das ist. So. Oder? Ja, ist schon. 12. 18. Und 79. Das hat echt geklappt. Easy. Aber sonst nix Gutes gefunden. Was haben wir da? Da haben wir die Stairs. Da wird's wahrscheinlich nach unten gehen. Natürlich ist die verklemmt, die Tür. Hier kommen wir runter. Wir kommen hier runter. Wenn wir es zur Straße schaffen, sind wir genau bei der Familie. Okay. Lass mich raten, wir müssen nochmal durch eine Horde von irgendwelche Arschlöcher. So, wie spät ist es jetzt? Bissje geht. Bissje geht. Ich hätt gern so einen Cliffhanger für den nächsten Mieke. Sieh dir die Kleidung an. Hier. Oh, jetzt kriegt er, ist ganz schön dunkel. Kriegt er Taschenlampe. Oh, mit dem kann ich nicht umgehen, die sind aus Holz. Oh, was haben wir da? Seb, Victor und Irina sind tot. Avery und Maddie werden vermisst und ich wurde gebissen. Das Nest war größer, als wir gedacht hatten. Ich wollte es hochjagen, aber die verdammten Zünder waren defekt. Typisch, dass mich letztendlich die Unfähigkeit der verdammten Fedra umbringt. Oh mein Gott. Ich weiß genau, was jetzt kommt. Jetzt gehen wir da wieder irgendwelche Treppen runter und wenn wir unten sind, sitzen wir in einem Nest. Wir sind immer mit dem Aufzug runtergefahren, also keine Ahnung. Ich zweifle, dass der Aufzug funktioniert. Oh, was haben wir da? Also, ah ja, wenn das Ding schon wieder umeinander liegt, dann weißt eh, was geschlagen hat. Da Blutspur von oben bis unten geht, dann weißt auch, was geschlagen hat. Wie viel Munition? Wir schauen nicht so gut aus, gell? Wir schauen nicht so gut aus. Den Scheißding da kannst du auch vergessen. Tu mal, nein, warte, da mal hin. Einmal das Ding mal hier. Aber bei dort war. Oh. Na! Ich hab überhaupt nicht auf die. Was? Sporen. Masken auf. Ich hab keine. Ich weiß genau, was jetzt kommt. Ihr hat keine. Glaubt ihr Typen nicht an Gasmasken? Wir waren auf der Flucht. Gehen wir jetzt? Gehen wir nicht durch, wenn ihr kein Gas habt. Bleib hier. Muss jetzt eine Gasmaske für ihn suchen. Zurück. Noch weiter. Ich habe das Gefühl. Wenn du stirbst, sitze ich hier fest. Oder hat er recht? Dann bete mal, dass ich es schaffe. Bist du in der Ah! Bumm. So, ich war jetzt aber gern ausgegangen und hätt die Gewehrmunition aufgenommen. Checkst das? Okay. Gasmaske. Ja, danke. Gasmaske. Gasmaske, Gasmaske. Oh, Scheiße, hier ist alles verseucht. Alles verseucht. So, runnerfallen dürfen wir offensichtlich auch nicht. Einfach da oben bleiben. Wer ist wo? Jetzt ganz stark wundern, wenn irgendwelche Besen sin. Sin da die Besen? Wo sin die Besen? Das is emol e Badezimmer. Hätt ich aa gern. Was is? Was mit de Schubladen auf? Gibt's da Loot drin? Nein. Wir sin auf der Suche nach einer Gasmasken, gell? So hat's geheißen. Gibst du mir, hat man, weiß ich net, vielleicht hat jemand Gasmasken im Schubladen. Nein, im Nachtkastl aa net. Das is nix. Was soll das für e Nachtkastl sein, Kinder? Guck mich da um. Interessiert mich nur rein, weil jetzt da mit Sicherheit nämlich gleich der Stress anfangt. Brauchst du mir nicht erzählen. Ich werde verrückt. Da ist so jemand rausgeschrien. Oh, schau. Achso, da nimmst du erst Munition, bevor du das Quest-Item nimmst. Endlich. Okay. Wenn du dich schon umbringst, nimm wenigstens die Gasmaske ab. Hat er sich ins linke Aug geschossen, der Depp. Hat er sich ins linke Aug geschossen, der Trottel. Schauen wir mal, da ist alles schon off, da ist auch schon off. Badezimmer, da ist noch nicht off, das nehmen wir mit, da machen wir auf. Ja, easy. Das nehmen wir mit. Ist da irgendwo was drin? Nö. Auch noch nicht. Da haben wir auch noch nicht. Komm. Lass halt irgendwo e Gasmasken sein. Hm? Irgendwo e Gasmari. Gasmari. Oh ja, da. Uh, das schaut gut aus. Aber jetzt sin wir genau ganz am Ende von den Räumlichkeiten. Jetzt müssen wir wieder zurück und jetzt kommen Viecher, hundertprozentig. Hundertprozentig. Sieht gut aus. Okay, zurück zu Lev. Die Grafik auch, ich muss immer wieder, kann man sagen, die Grafik von, wie der Skelettkopf ausschaut, mit den Hautfetzen dran und so weiter. Super awesome gemacht. So, bitte Licht nicht aus. Oh, fuck. Gern. Ja, es scheint nicht zu funktionieren! Ich hab mir gedacht, weißt was, jetzt lauf einfach. Scheiß auf die Trottel, lauf! Die Frage ist, müssen wir jetzt da wieder rein? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Die Miss Selina schreibt: Bier, du Geiler, hallo. Wir brauchen zu lange. Hallo. Es geht eben nicht schneller. Es hilft deiner Schwester auch nicht, wenn wir beide tot sind. So. Na, wenn das kein Progress war, dann weiß ich es auch nicht. Im Automat ist was drin. Ich hab extra reingeschaut, da war nix drin. Na, jetzt, warum gehen die immer zwangsweise? Na, du gehst jetzt nicht zu dieser Tür raus. Du nimmst jetzt diese scheiß Munition, die da liegt, du Rind. Ja, Herrgott selig. So, was für ein Automat? Was mich schon immer mal interessieren tät, was passiert eigentlich, wenn ich so mach? Das fällt zumindest da runter. Vielleicht hätt's uns aber auch zerrissen. Da im Automaten ist nix drin. Schau, ich probier's mal. Schön. Nix. Nothing. Können wir nicht noch weiter auf oder müssen wir da rein? Ich mag doch da jetzt nicht rein. Mit Nachladen. Nein, ich hasse Stalker. Das sind die schlimmsten Mistviecher im ganzen Spiel. Sind jetzt die Arschlöcher immer noch da? Was da? Oh ja, Schrotflinte, sehr gut. Abby, wie wär's damit? Wie wär's womit? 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 Schlafst du? Was auf zu? Was soll man das? Was ist da? So kann ich ihm auf. Ist das ein Löschloch? Yeet the child! Hol das da runter. Komme. Wir sind eigentlich unser Leben so beieinander. Haben wir da eigentlich schon mal wieder geschaut, die letzte Viertelstunde. Was tut er jetzt? Was ist das soll aber? Wie ist unser Leben beieinander? Wieso darf ich mein Leben nicht sehen? Hallo, mein Leben. Wo ist er? Immer oben ins Loch. Immer runter in das Loch. In dem annern Automat, ja, is wurscht. Gschissen auf den Automaten, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keinen Automaten. So, ich mag aber lieber, sollen wir doch. Ach. Ja, das is, ja. Best idea ever, Alter. Sicher. Freilich. So. Oh Gott. Schrotflinten haben wir nicht recht viel Munition. Da haben wir. Lad einmal die nach. Ich reg mich schon wieder auf. Oh mein Gott. Können wir Aufzug fahren? Natürlich nicht. Wer hätte das gedacht? Was jetzt? Ja, was? Ja, was wohl? Komm mir nach. Ach du Scheiße. Möge der Strom ruhig sein. Na. Nein, nicht, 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 nicht. Mann, ich möchte das nicht. Verstehst du mich? Mein Leben schaut auch nicht so geil aus, muss ich sagen. Da heilen wir uns lieber mal, weil wenn mich die, die erwischen mich wieder. Die scheiß Stalker-Wichser sind so unberechenbar behindert. Scheiße, ich kann mir kein craften. Fuck off. Aber Nahkampfwaffen. Und Nahkampfwaffen oder Messer? Ja! Verbessert, macht volle Haltbarkeit. Dann gehen wir fünfmal miteinander. Dann müsst mer, ich nehm lieber Nahkampfwaffen. Ich sag das, wie es ist. Können wir da noch eine bauen? Ja, tatsächlich. Nein, können wir nicht. Können wir da eine bauen? Nein, können wir auch nicht. Was ist denn da? Alter, was ist mit dir kaputt? Jetzt kommt der um 10 vor 12 bei der Nacht, kommt der, was tust du? Schmidti, Alter. Schmidti, servus. War in die letzten Streams leider nicht dabei. Hab momentan ein bisschen was zum Regeln, aber ich werd alle Streams im Nachschau-Squad nachholen. Da Nimm und LG aus Österreich. Brudi, ich versteh's nicht. Es ist 10 vor 12. Damit der Rest auch mal wieder aufwacht. Schmidti, merci dir, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Wie ich am Anfang des Streams, was vor fast 4 Stunden war, schon gesagt hab, es ist so schon grenzwertig, aber am Freitag ist eine Ruhe, da bin ich zu meiner Belustigung da und nicht zu einer. Da hab ich's noch weniger verdient als sonst schon. Schmidti, merci dir. Schöne Grüße nach Österreich. Herz aus bei mir in den Chat für die Lieblingsnachbarn. Los! Darf man nicht mehr donaten, weil's 10 vor 12 ist, ja? Das ist die Regel, die hab ich gerade erfunden und ich hab die Regel nicht gemacht. Was? Wenn da so viel Pumpgun Mun umeinander liegt, weißt genau, was geschlagen hat. Tu mir Pumpgun. Wow! Oh, du beschissene Fotze, Alter! Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, trifft's wohl! Ist in die Mauer gewachsen. Aber da ist es nicht geblieben. Ich hasse Dämonen. Holy crap, Alter. Wem sagst du das? Also man direkt den Monitor verdreht, Mann. Mal wieder gerade richten. Nächstes Mal hau mir bitte zu. Ja, nicht schon wieder in völliger Panik ausarten, sondern mit Viereck zuhauen. Dankeschön. So, ist jetzt da nur so ein Arschloch irgendwo in die Stauen drin, wollte ich schon fast sagen. Gott sei Dank. Was war das? Was war das? Na, da. Schluss jetzt. Du weißt, ich brich gern. Du kriegst einen Donation-Bann. Ich warne dich, wenn du da irgendwo aus dem Scheißloch raussteigst. Das ist unangenehm, das hasse ich. Aber gleichzeitig ist er irgendwie. Oh nein, das ist ja nichts Gutes. Wenn wir da jetzt runterfallen, machen wir eine Riesengaudi. Wie viele Stockwerke müssen wir wohl noch runter? Keine Ahnung. Das ist ein Klicker? Ein großes Gebäude. Ja. Ja, wenn wir da jetzt umspringen, weiß ich, was passiert. So wieder, was ist? Haben wir Flaschen oder sowas, wo wir triggern können? Da vor uns ist einer drin. Da ist einer drin, ich seh's genau. Der kommt raus, wenn wir da jetzt hingehen, ne, guaranteed. Ganz langsam, dann stechen wir ihn ab. Okay. Der da jetzt nicht rausgesprungen ist, wundert mich ein wenig, aber gut. Das Ding wieder. Oh, jetzt ist's nochmal spannend zum Schluss. Haben wir da? du kän Kack da? Du Blond? Och, mach du mal kän Kack da. Bissel balancieren. Gut. Ist es das, was ich glaube, dass es ist? Danke, Vetter. Was kann ich da machen? Kann ich nicht auswendig lernen. Das hat ja richtig gut gehört. Ja, das macht ja fast kä Gaudi. Okay, aber es ist lustig. Aber es ist lustig. Und es dauert ja überhaupt nicht. Ja, egal. Was laber ich? Wir brauchen verdammt nochmal Scheren, wir brauchen Messer, der nächste Klicker, der uns erwischt, hat uns. Brauchen wir fürs Messer die hin? Nein, wir brauchen das Ding. Wir heilen uns. Wird nichts dem Zufall überlassen. Heilen wir uns voll. Ja. Wo ist jetzt der Flammenwerfer drin? Haben wir noch nicht? Nein, ich sag das, wie es ist. Der Flammenwerfer ist ja wahrscheinlich leise, gell? Interessantes Waffenset. Also mit einem Flammenwerfer hab ich wirklich nicht gerechnet. Naja, ist eh wurscht. Ist eh wurscht. Was soll ich machen? Was ist jetzt da? Mach die Tür auf, du Rind. Nein, macht's nicht. Okay. Na gut, gehen wir wieder. Ich hab eigentlich gemeint, da, oh, nicht umfallen. Nicht umfallen. Ich hab eigentlich gemeint, da geht's weiter. Was ist denn eigentlich, wenn du an dem Flammenwerfer vorbeilaufst? Alter, ich muss mal nicht wissen. Muss man nicht wissen. Ja, auf alle Fälle Klicker-Gegluckse. Was wir auch schon lange nicht mehr gehabt haben, somit, ja gut, wir haben ja gerade eigentlich einen neuen Gegnertypen entdeckt, wenn ich ganz ehrlich bin. Nämlich der, der einfach aus der Wand raussteuert. Kann man den vorher schon abfackeln? Was ist da? Bleib drin in deinem abgefuckten, weiß ich nicht, was das ist. Hämorrhoidenloch. Ich bin jetzt ein bisschen verwirrt. Wo geht's jetzt weiter? Kann man das wegbrennen? Kann man sich einen Weg freibrennen? Ich mag jetzt kein, kann mir das jemand sagen, bevor ich jetzt Munition verschwend? Kann man sich durch den Scheiß da eventuell einen Weg brennen? So gut nachbeieinander, Chicken Nuggets, ein Flammerl fürs Schwammerl, genau das war mein Gedankengang. Erst dato hab ich eigentlich ernsthaft Merci gesagt? Weiß ich nicht, Merci. Wieder runter, da bin ich hingesprungen. Keine Ahnung, aber neben dir in der Wand ist einer. Wo neben mir in der Wand? Ach du Scheiße. Warum passiert das? Warum passiert denn das? Warum passiert das? Warum passiert denn das jetzt? Memo an mich, der Flammenwerfer ist nicht leise. Oh ja, Schere, Schere, sehr gut. Können wir schon eine halbe, wir brauchen noch eine halbe Schere. Eine halbe Schere, Kinder! Keine Ahnung, aber neben dir in der Wand ist er, das ist tatsächlich richtig gewesen. Ich hab ihn wieder nicht gesehen, ich blinder Uhu. Ich bin einfach ein blinder Uhu. Blinder Uhu. Blinder Uhu sagt ja. Kim, gib mir nur eine Schar. Bitte lass eine Schar drin sein. Ja! Als da mis Spiel hören. Komm, mach Ding. Sehr schön. Zwei Messer können wir brauchen. So, wo geht's jetzt da weiter? Wunderbar. Was in Gottes Namen grunzt da so? Dicker. Was ich schon immer mal ausprobieren wollt, die fette Pistole. Oder is gar kein Ding. Is der dicker oder net? Bringen wir uns mal kurz in Sicherheit. Also, selbst der Dicke braucht zwei Schuss mit dem Ding. Reiner. Das is ja ausgewungelt. Ausgewungelt! Was haben wir da? Schunkopf behalten. Ich weiß halt net, was ich noch wirklich effektiv brauchbar ausbauen könnt. Da, guck mal, da is er gar net weitergegangen. Was tu ich da drin? Bin ich jetzt da für die scheiß Eisenstangen, bin ich jetzt da einegangen, oder was? Is dei Ernst? Du fettes Arschloch! Komische Tschernobyl-Augen am Hinterkopf oben. Is doch da weitergangen. Und da haben wir doch da bloß runnergesprungen, da haben wir vorher doch im Kreis gelaufen. Wo zur verfickten Hölle geht's weiter? Check's net. Ich nix. Ah, da geht's um, ich hab's schon gesehen. Der kleine Mann hat's gesehen. Hey, kleiner Mann, auf die Seite mit dir. Komm. Ich hasse das. Ja, ich hasse es auch und ich mag da nimmer herin sein, ich mag jetzt heim. Ich will hier nicht mehr sein. Schluss mit der Scheiße hier. So, haben wir's jetzt mit den komischen Trottel in der Wind drin. Zumindest, das is doch, da geht's doch, muss ich jetzt da echt runnerspringen? Is net dei Ernst, das geht doch wieder in die Hosen. Ich riech's doch. Ich riech, dass da jetzt Scheiße passiert. Ich sag das, wie's is. Wieso steht das? Okay, ja, passt schon. Ja. Tu jetzt das Menü weg und lass mich springen. Komm, los. Der Flammenwerfer is voll für den Arsch. Ganz ehrlich, der is voll für den Arsch. Ich hasse dieses Gebäude. Außer das Geh weiter runter. Wir sind fast draußen. Geh weiter runter, wir sind fast draußen. Ja, ich hab also das Gefühl, dass wir eigentlich langsam wieder unten sein sollten. Mein Problem is halt so ein bissel. So, ich hab mich mit dem Flammenwerfer gefreut. Der is wieder leise und macht sauber zwee Schaden. So, was haben wir da? Da hängt da wieder einer in der Wind drin, ich seh's doch eh. Ich seh's euch doch an, dass ich da schon wieder trollt wer. Da bin ich net trollt. Wie war's denn eigentlich, wenn du mein Goldgoblin aus Diablo machst und mir mal den Scheiß da zusammenlootst, der umeinander liegt? Weil sonst bist du auch nichts zum Brauchen. Scheiß aus, Kind. Was hast du denn, einen Pfeilbogen dabei? Oh shit, das wollt ich net. Langsam, langsam, langsam. Langsam, langsam, langsam. Was is da passiert? Was is mit dem? Haben wir den schon? Haben wir den? Hä? Okay. Einmal ernsthaft im Kreis gelaufen, ohne dass ich's gespannt. Herzlichen Glückwunsch, das war richtig grandiose Leistung, Birger. Grandiose Leistung, du hast einen Friedensnobelpreis verdient, dabei war's da runnergegangen. Glückwunsch, Alec. Wenn das dann net nach Boss Area stinkt oder jetzt wieder irgendeine eskalative Scheiße net passiert, dann heiß ich Hans Wurscht. Was is denn jetzt? Da, oder was? Ich mag aber net. So. So. Also ein bissel Munition, der mir ein bissel selbstbewusster werden lassen. Was is denn da? Der durchs Bett durchgeschimmelt oder was? Aber Fettbeil. Ja, jetzt aber Fettbeil. Haben wir da noch ins Nachkastel rein? Ja, wieder net. Können wir mittlerweile was leveln? Oh, wir haben 107. 107. Bevor es eskaliert, wird gelevelt. Was haben wir da? Jagdpistolenmunition anfertigen. Schnellere Bewegung beim Zielen. Mehr Jagdpistolenmunition, das interessiert mich eigentlich alles einen Scheißdreck, sag ich dir ganz ehrlich. Was haben wir da? Schnellere Fertigung von allem. Stärkere Nahkampfwaffen. Verbesserte Rohrbomben. Das möcht ich eigentlich haben. Und das kriegen wir sogar hin. Schön, da können wir bis runner, können wir da. Wunderbar. Rein damit. Gib ihm. Gib ihm. Zack, zack, zack. So, haben wir schon mal bessere Rohrbomben. Das is schon mal ebbsi. Können wir da gleich eine bauen? Freilich können wir noch nicht. Nein, können wir gar nicht bauen, scheiße. Und verbesserte Nahkampfwaffen haben wir auch. Na ja, gut, werden wir schon rausfinden. Learn it the hard way! Keine Anabolika liegen lassen, niemals. Immer gleich, am besten gleich eingespritzt in die Gosch. Aber ich ahne Fürchterliches, ich sag das, was ist. Irgendwie. Okay, ein Fortschritt. Was für Fortschritt, Alter? Lev, bist du okay? Ja. Oh, siehst du? Ein bissel schauen. Soll ich ehrlich sein? Ich brauch da bloß ein bissel schauen und schau mal wieder Munition, aber ich mag jetzt da in keinen einlaufen, der da noch irgendwo in der Wand drin sitzt und mir dann wieder ein Herzkasperl kostet. Stimmt es, dass Isaac die alte Garde erledigt hat? Isaac, ja. Alte Garde, keine Ahnung. Ich hab gehört, er foltert Leute. Ja, aber er foltert in dem Scheißhaus keine Leute. Hast du schon mal wen gefoltert? Lev, lass uns erstmal von hier verschwinden. Haben wir schon mal jemanden gefoltert? Nein, wir haben nur einen ziemlich netten Kerl. Ja gut, so hundertprozentig nett war er nicht, sind wir uns ehrlich. Einen Golfschläger so lang in den Schädel einzunden, bis er hin war. Aber das sagen wir keinem. Davon erzähle ich nicht gern. Macht mich unsympathisch. Was passiert jetzt eigentlich, wenn ich da aus dem Fenster springe? Ja, wahrscheinlich nichts Gutes. Nichts Gescheites. Haben wir jetzt da bald einmal aus dem Gebäude heraus und dann beim Krankenhaus. Das war eigentlich so mein Checkpoint für heute gewesen. Hab ich so jetzt intern für mich beschlossen. Haben wir da nicht grad gekommen? Nein. Da schau, oh nein, nicht wieder in so ein scheiß Schwammerlloch. Mann, ich wollt, na, mich so stark wundern, wenn da jetzt irgendwo. Ich mag nimmer ins Schwammerlloch jetzt. Jäger, Getze, Kartoffelkanonen. Bin schon dabei. Oh, da liegt was. Hallo? Oh, Flammenwerfer-Stuff. Mal, laden wir gleich mal nach, damit nichts passiert. Nachladen. Ich weiß jetzt aber auch nicht, ich find den Flammenwerfer nicht gut. Sag das, wie es ist, da bin ich zufriedener mit meinen anderen Dingen. Eventuell kann man beim, weiß das grad jemand, kann man beim Gewehr Schaden ausbauen? Mal da durchluren. Deppert. Nein. Hier nix. Um ein Riesengaudi und dann eskaliert's. 100 Pro. Was jetzt? Achso. Da rauch ich dabei. Da dampf ich immer mal. Das sind zu viele Dämonen. Such weiter nach einem Weg hier raus. Gibst du mir her dazu, ne? Und du mir her zu mir da. Du glaubst. Scheiße. Das ist ein ganz fetter. Was ist bei uns? Komm, lauf hin. Wir haben es geschafft. Der große Dämon ist tot. Ja, ist er. Na los. Möcht dran erinnern, an was ich heut in dem Spiel gestorben bin. Nicht an Sachen, an denen man sterben soll. Aber bei denen Sachen, oh, werd mir zwei, drei Rohrbomben ein, dann ist wieder gut. Alter, Rohrbomben sind so stark. Und das hab ich gemeint mit den Sprengfallen. Das hätt mir da jetzt überhaupt nichts gebracht. Bis ich die da hingelegt hätt und keine Ahnung, was passiert. Wir haben drei, vier Rohrbomben auf und Ruhe ist. Und Ruhe ist. Da liegen überall ein paar Fetzen umeinander. Easy cheesy. Da haben wir Brandmun, die haben wir noch nicht gebraucht. Rudi, die Brandmun haben wir noch nicht einmal gebraucht. Aber da bin ich jetzt ganz schön gekommen mit dem Arschloch aus der Vent. Auf den hab ich jetzt natürlich nicht geschaut. Schönes Game Design. Hashtag Zero Dip. Selbstpilot. Was is jetzt? Net noch mehr Fetter. Lass mich raten, was is besser wie a Fetter? Zwo Fette. Auf geht's. Hammer jetzt bald einmal da! Verdammtes Gebäude. Verdammtes Gebäude! Sobald mer mit Tageslicht sehen, wird gespeichert und dann hau ich ab! Tageslicht, hab ich gesagt! Ja, da freilich springen mer da runner, weil. Wollt ich net. An der Base. Wenn ich jetzt da umeinander hau. Was ist das? Was kann's? Eine Münze. Eine Münze. Eine kleine Mütze? Eine kleine Mütze. Richtig. Was? Richtig. Und die Mütze, die tust du über die Pipi. Und dann wird's hoffentlich net mehr. Das is wichtig. So, bitte los jetzt da. Warum? Oh, das is Shining. Anspielung an Shining. Oh, jetzt hammer aber schnell. Oh. Du kannst die Maske abnehmen. Kannst die Maske abnehmen. Danke. Siruptepf. Siruptepf? Werde ich nehmen. Gibt's jetzt da noch irgendwas, oder was is denn da los? So. Hinter mir hammer Tageslicht gesehen. Tageslicht. So, jetzt rutschen mer da ein wenig in Letten rein. So. Rein in die Letten. Chips-Letten. Das Krankenhaus. Da ist es. Krankenhaus, da is es. Da geht's immer noch 15 Stockwerke runner. Das haben wir. So, kriegen mer jetzt noch eine Cutscene auch irgendwann oder wie oder was oder keine Ahnung, oder müssen mer mittendrin, was is denn das? Milchtüten. Ja. Aber Gaslaterne. Gibt's da nix umeinander, möcht ich sagen. Wen seh ich? Der Drucker, ja. Wo? Das wäre der Weg gewesen. Keine Infizierten. Cool, Lev. Toll! Das is schön, dass du mir das sagst. Lass uns den anderen nicht sagen, was los war. Nein, das Ich will nicht, dass Yara sich sorgt. Yara. Du bist ein guter Bruder. Ba, bu, bidi, bu. Kann ich dich was fragen? Du schon mal ein wenig Loot. Bereust du, dass du dich rasiert hast? Muss doch da. Bei uns gibt es keine Reue. Das hat lauter geistig Behinderte. Ich hätte einfach weglaufen sollen. Halt mal dein Maul, du kleines Arschloch. Dann wäre Yara das komplett nutzlos. Alles nicht passiert. Ja, total nutzlos, ey. Wieder ein totaler Larer. Wieder ein Larer bist du. Braucht eure Mutter May she guide you. Nö, how about no? Ihr seid lauter hängengebliebene Vollidioten. Und du auch, kleiner Huren. Da, is da was drin? Was is denn das da unten schon wieder? Wer zur Hölle hat denn seine Schuhe? Sag mal. Frau vom Nikolaus. Wahrscheinlich. Da können wir jetzt da mit. Es is jetzt schon wieder finster. Ich seh jetzt schon wieder, dass da kann man anwichsen. Hab jetzt gar keinen Bock. Gar keinen Bock! Ich möcht so gerne in das Krankenhaus. Wie weit is denn das jetzt noch weg? Hammer jetzt noch net da? Oder muss ich mich jetzt wieder durch 28 Leut durchschlachten? Ja, sicher, was sonst? Oh, Bodeln! Oh, sind wir das mir? Is das die Ellie? Okay, weiter gehst du nicht. Aber warum? Weil sie dich töten wollen. Ich störe sie höchstens bei ihrer Backgammon-Runde. Was ist Backgammon? Ich gehe vorne rein, hol mir das Zeug und komme wieder. Du bleibst hier, ja? Ja. So, keiner gesehen und keiner gehört. Schauen wir uns die Gaudi einmal an. Schauen wir uns die Gaudi einmal an. Muss ich mich jetzt da. Da gehört aber ein Scheißdreck, gell? Tauchen wir mal ganz viere, so weit wie wir kommen. Kurz bevor die Luft ausgeht, tauchen wir auf. Ja. Lauf sie? Links. Wann steht da einer? Ja, das is mir schon klar. Aber wo soll ich hin? Was soll ich machen? Muss ich? Im Wasser! Eindringling? Ich bin ein Wolf! Nicht schießen! Ich bin's! Abby! Abby? Das ist Abby. Scheiße. Ist sie allein? Tor aufmachen! Oh! Kriegen wir jetzt unsere Cutscene? Vielleicht ein kleiner Cliffhanger! Hey, Leute. Scheiße, bist du hergeschwommen? Das Boot hatte ein Leck. Ich brauche medizinische Vorräte. Ich erledige was für Isaac. Wir bringen all diese Dinge zu Isaac. Was braucht er? Kann nicht drüber reden. Es hat nichts mit der Basis zu tun. Tja, alles wird eingepackt und weggeschafft. Sieh mal nach, ob jemand hat, was du brauchst. Hey, ist Nora auch hier? Gestern meinte sie, dass sie herkommen will. Gerade mit dem letzten Transport los. Aber sie kommt wieder. Okay, danke. Wie kommen die immer noch an neue Rekruten? Vielleicht verpassen sie allen Eindringlingen eine Gehirnwäsche. Warum werren dann do schun widder Leit gstapelt un anzündt? Was is denn eigentlich? Was kann ich mit dir? Hallo? Hast du Sachen für mich? Was hast du da? Schienen, Zungenspatel, Bettpfannen. Eine. Was Chirurgisches? Neulich hab ich drinnen so Zeug gesehen. Drin. Des schauen mer uns noch schnell an. So viel Zeit is noch. So viel Zeit is noch. Do müssen mer drin. Ah! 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 Oh, hey, Bär. Oh. So weit von zu Hause weg? Der Bär. Des Bleede is, mit der Ellie hab ich sie alle schun erschossen. Abby. Zu dem Zeitpunkt. It is what it is. So, hey, hast du Chirurgie-Zeig? Ah, nein, oh ja, du hast einfach Munition da liegen, nimm jetzt einfach mal, gell? Oh, du tust ja mei Machete schleifen. Da waren mer mit der Ellie ja aa schun. Da waren mer ja aa schun. Da haben mer da oben einen umgebracht. Vor ganz langer Zeit waren mer da schun. Des is aber seltsam. Namen kann ich mir net merken, die mir 400 Mal gesagt haben, aber da, wo mer 10 Minuten Gameplay verbracht haben, des frisst sich in mei Hirn. Bis in alle Ewigkeit und bis in die Unendlichkeit. Interesting. Oh, WP. Wo drin? Ja, da war, drin war ja woanders. Jetzt wart einmal, da haben mer da hinten gegangen und hat mer da rein können, des weiß ich noch. Da haben mer da hinter der Mülltonne war ein Loch. Ah ja, des haben sie jetzt zugestellt. Hallo, du da drin, kannst du mir eine Sage bringen, ne? Was mit dir? Was mit dem Scheißen, Trottel? Ich weiß jetzt nicht hundertprozentig, wo ich hin soll. Oder was is da was drin? Wird doch gesagt, drin. Oder da drin, wo die anderen die Leit wieder anziehen. Wahrscheinlich. Wahrscheinlich. Was is da? Grüß Gott. Räumt ihr hier immer noch auf? Yep, eine nach der anderen. Sind da noch Vorräte drin? Oh ja. Wir haben noch einige Is mir wurscht. Einige Etagen vor uns, bla bla bla. Abby. Hey, die grinst aber schön, während sie Mülltonne ausräumt. Ja, was ein Akt. Ich brauche medizinische Vorräte. Kannst du mir zeigen, wo ich... Abby, Isaac hat sich gemeldet. Du sollst zurück zur Basis. Oh, oh. Ich rede noch mit Isaac. Mach das Mister YBO, schlafen Sie gut. Mit der nächsten Lieferung. Sorry. Was soll das denn? Sie ist seit gestern fahnenflüchtig. Oh, oh. Streck die Hände aus. Oh, oh. Sie war ersichtlich unzufrieden. Oh. Oh, was kommt denn jetzt wieder? Hey! Hey! Lass mich jetzt hier raus! Du wirst dir die Schulter auskugeln. Nora. Wow. Hätte nie gedacht, dass du's dir mit Isaac versaust. Schaut e bissel aus wie der Dings im Gsicht, wie der Ellie ihr Lesbenfreundin. Ich weiß es von Manny. Sie da, die Schwarze. Ich brauche Verbandszeug. Wieso? Was ist mit ihm? Compartment-Syndrom. Zertrümmerter Arm. Du behandelst ihn doch nicht, oder? Merle. Wir haben nicht viel Zeit. Scheiße. Das meiste, was wir hier hatten, wurde schon weggebracht. Was? Die unteren Etagen fehlen uns noch. Und gibt es das da? Ja, wahrscheinlich, aber es ist hart da unten. Nora haben mer aa schun umbrocht zu dem Zeitpunkt, ja. Ich komm klar. Also, net zu dem jetzt da, sondern in der Ellie ihrer Passage. Wenn sie dich kriegen, hatte ich nichts damit zu tun. Na klar. Okay, dann komm. Okay. Muss ich jetzt wieder runter. Compartment-Syndrom. Wieder ins finstere Loch obi und wieder gegen irgendwelche Arschlöcher. Gut, dass er mit einer Ärztin liiert ist. Alles andere tät mich wundern. Ist Mel okay? Aber jetzt, mein ich, haben mer's dann. Sie war so fertig nach dem Gespräch mit Isaac. Heute haben wir richtig Meter gemacht. Isaac hat mit ihr geredet? Ich hab zumindest gefühlsmäßig hab ich den Eindruck, wir haben richtig weit gekommen heute. Er war nicht nett zu ihr. Hat jemand geredet? Nein. Nora! Wo wollt ihr beiden hin? Abby holen. Das Boot ist abfahrbereit. Da sind noch Kisten im dritten Stock. Könntet ihr die erst holen? Das Boot ist ziemlich voll. Bitte, sonst bin ich den ganzen Tag hier. Na schön. Danke. Wird uns jetzt Nora aa noch als Sympathieträgerin verkauft. Wobei, mittlerweile hammer so viel Gameplay mit der Abby drin, dass langsam anfangt, okay zu werden. Weiß er, dass ich hier bin? Haben sie schon was denkt dabei, so ist es wahrscheinlich nicht. Und was hat Owen vor, wenn Mel den... Moment. Was ist jetzt? Ach, sie, Alles okay? Sie luart voraus. Ich hätt doch jetzt sowieso in die Hosen und ich muss mir, also wenn ich jetzt anfang, meine eigenen Leit zu erschießen, für die zwei Scar-Typen, dann wird's interessant. Er hat von Santa Barbara gesprochen. Er weiß, dass das Schwachsinn ist, oder? Der Bernie schreibt, den Rest vom Spiel tät ich mir für Mika aufheben. Hammer schon so weit? Mir auch. Okay. Hammer schon so weit? Die Intensivstation, das Traumazentrum und Also ich weiß ja nicht, also Klingt perfekt. Es gibt einen Grund, ich weiß ungefähr den prozentualen Stand, wo wir halt angefangen haben. Ich weiß natürlich nicht, wie weit wir jetzt sind. Hier brachten sie die ersten Infizierten hin, als es losging. Das wird total überwuchert sein. Super. Ich hätt gern noch so einen Cliffhanger für Mika. So ein, oh, was kommt jetzt? Der nächste Abschnitt, irgendwie, keine Ahnung. Im schlimmsten Fall such nach Krankenwagen. Die sind sauber. Spital. Ich hab da schon Glück gehabt. Ab ins Spital. Gute Idee. Na, hast noch genug Zeit. Also ich glaub aa nicht, dass wir mit. Also das tät mich jetzt wundern, wenn wir halt so weit gekommen sind, dass wir am Mittwoch schon fertig wären. Das glaub ich nicht. Dein Überleben sei lang. Und mein Tod sei schnell. Den Abschnitt musst du unbedingt noch fertig spielen. Wir sehen uns in der Basis. Es ist fast halb eins, bist du völlig des Wahnsinns. Mich dreht's eh schon fast vom Hocker ab vor lauter. Ja. So, die Frage ist jetzt aber, was ist da drin? Was ist hier drin? Bin ich jetzt da hintergangen oder was passiert denn? Ich mein, da haben da jetzt Infizierte? Okay. Operationssaal, Trauma, Intensiv. Operationssaal, Trauma, Intensiv. Na los. Trauma, Intensiv, tun wir gleich mit diesem Ding aus. Ich renne mit Stalker schon wieder 300 Meter gegen den Wind. 100 Meter. 100 Meter machen haben wir uns getroffen. Operations. Sieht gar nicht so schlimm aus. Gar nicht so schlimm aus. So, warte mal. Second Floor. Trauma. Emergency Room. Müssen wir ganz oben wahrscheinlich, ne? Ne, Intensivstation Trauma. Da ist natürlich nicht off. Das war zu einfach. Ist natürlich zu. Wäre ja auch zu einfach. Jetzt wird's dann langsam fragwürdig, dass ihr mir glaubt, dass ich das nicht alles schon weiß, weil langsam wird's lächerlich. So, jetzt hab ich nicht aufgepasst, was gesagt hat, wo ich hin muss. Da unten, han das Infizierte oder han das... Jetzt, was hat's denn jetzt gesagt? Wir kommen jetzt da runter. Da nochmal über Treppen oder was? Na, Scheiße, jetzt hab ich nicht aufgepasst, was gesagt hat. Aber wahrscheinlich da halt runterspringen, oder? Ja. Shit. Ja, nicht nur. Sieht so aus. So. Was auch immer ich jetzt da gefunden hab. Ich bin der Letzte meiner Einheit. Alle anderen, die mit mir hergekommen sind, sind tot. Wir konnten die meisten Türen sichern, aber an manchen sind wir aufgrund der Übermacht der infizierten Patienten nicht herangekommen. Wir haben nicht mit dieser Art von Widerstand gerechnet. Ich dachte, sie sind krank und schwach. Ich hätte nicht gedacht, dass ich mit ansehen muss, wie sie meine Männer in Stücke reißen. Ich habe mehrere Bisswunden an Armen und Beinen. Ich werde noch ein paar von diesen Viechern auslöschen, bis meine Kugeln zur Neige gehen. Dann folge ich meiner Einheit. An den Finder. Ihr werdet mehr Soldaten herschicken müssen, um diesen Bereich vollständig zu sichern. Allerdings hoffe ich, dass ihr dieses Gebäude in die Luft gejagt habt und nicht blöd seid, es eindämmen zu wollen. Viel Glück, ihr Arschlöcher. Ihr habt euch gut gewehrt. Notaufnahme. Das Traumazentrum muss da drin sein. Das Traumazentrum muss da drin sein. Gibt's da sonst noch rundrum irgendwas, was mir irgendwie weiterhelfen könnte? Weil jetzt schon wieder. Was zur Hölle ist das denn? Das ist ja eine Kieherin. Was soll denn der? So, hier, Schrotflintenmunition. Selbst spiele! Was? Wir sind bei 0,8 Promille. Herr Selbstspieler, haben Sie schon wieder eingewandelt? Sagen Sie mal. Haben sie reingegondelt? Seien Sie ehrlich. Seien Sie bitte, ich hab schon gesehen, dass da ein Zettel liegt, mich interessiert der Zettel jetzt nimmer. Ich mag jetzt sehen, was da drin passiert. Und wenn's jetzt da drin abgeht, ist sowas. Das wahrscheinlich mal Mika anschauen müssen, fürcht ich. Oh, schön, wichst die, hab ich gesehen. Bei der Pro-Gamer hab ich die gleich gesagt, natürlich müssen wir die Gasmasken aufsetzen. Was passiert denn jetzt da drin? Was zur Hölle? Was zur Hölle? Okay, das ist zu viel. Mann, ich hab keinen Bock mehr auf diese finstern Dreckslöcher. Ich habe keinen Bock mehr! Irgendwie hör ich auch nicht auf. Nein, nicht, nicht, nicht. Nicht, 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 nicht. Jetzt will ich die nur kurz. Aber nur kurz ist auch ein Problem. Komm schon, gib mir irgendwas. Sie ist halt zu einfach gewesen. Ein bissel was hab ich getrunken. Prost. Herr Selbstspieler, Prost. Ich kann aber auch nicht aufhören zum Spielen jetzt. Ich sag das, wie es ist. Frag mich bitte nicht, warum. Oh. Damit auch noch. Jawohl. Verpulvert man den scheiß Flammenwerfer, der ist sowieso für den Arsch. Sag ich dir, was ist? Gräbst du aus? Nein, glaub ich nicht. Was haben wir da? Aufmachen. Ja. Ja, toll, wer soll sich denn da auskennen? Wer soll sich in dieser Scheißdrecksbude auskennen? Sag. Überall Glasscherben. Haben wir noch Messer? Wir haben keine Nahkampfwaffen mehr. Ganz schlecht. Ganz schlecht. Jetzt haben wir das Real mitgenommen. Ich geh jetzt einfach da dran. Da. Operationssaal. Gut. Und Saal, gut. Alles klar. Wenn ich da jetzt mit dem Flammenwerfer reinbrenn. In das Ding da. Ja. Braucht Strom. Strom. Da muss hier irgendwo ein Generator sein. Braucht Strom. Du brauchst auch Strom. Braucht alles Strom. Das war jetzt einfach ein Risiko. Ich glaub nämlich, dass die Viecher alle eingesperrt sind. Die Viecher sind alle eingesperrt, bis der Generator an ist. Weißt du, ja. Und lieber fackel die die Wichser alle aus der Wind aus. Aber warte mal, vielleicht können wir da was auslesen. Vielleicht können wir da was auslesen. Steven, ich kann nicht mehr. Ich weiß, dass ich nur Tests machen und die Daten protokollieren soll, aber ich komme mit so viel Schmerz nicht klar. Ich habe darum gebeten, dass, ja, ich muss raus und kriege noch einen Nervenzusammenbruch. Ja, bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Gib Flammenwerfer. Ja, ist dann irgendein Tier überhaupt oft da? Na dann nicht. Wir brauchen Strom. Diese Kabel. Ah, guter Punkt, ja. Schau doch mal auf Kabel, du Vollidiot. Wohin führen diese Kabel? Alle Kabel führen nach Rom. Die führen alle da rein. Wohin führen diese Kabel? Ja, das ist eine gute Frage. Was weiß ich denn? Wo führen sie hin? Die kommen da aus der Vent raus. Und dann kommt da aus der Vent raus. Also hintere. Und alle da nach links. Und alle. So. Okay. Bin schon still. Ich bin still. So, jetzt. Das wäre jetzt eine Hilfe. Oder Manny. Wir wissen natürlich jetzt nicht, wo wir sind und ob die Mistviecher irgendwo da herin sind. Das wissen wir nicht. Wir nehmen erst mal alles mit. Passt schon. Passt schon. Ihr habt jetzt natürlich gesagt, da kommt jetzt ein gutes Stückel. Oh, eine Werkbank haben wir auch. Das machen wir noch. Schauen mer, was mer ausbauen kennen. Was kann mer am Flammenwerfer ausbauen? Kann mer am Flammenwerfer überhaupt was ausbauen? Nö. Kapazität, Feuerstoß, nö. Zielfernrohr, Nachladegeschwindigkeit, der Bogen is voll für den Arsch. Schadenstabilität, na. Kapazität, Feuerrate, Schadenstabilität. Ich weiß nicht, was mer da ausbauen sollen. Ich sag das, wie's is. Ich bin bei dem Ding Stabilität, weil warum nicht? Genauer Schießen, schot nie. Bau rein. Und dann, weiß ich nicht. Wär cool, wenn's Gwehr noch Schaden. Wo hammer en Feuerstoß? Beim Gwehr, den brauch ich nicht. Das verbraucht bloß Munition. Rückstoßkapazität. Nachladegeschwindigkeit, Stabilität. Kapazität. Weißt was? Kapazität fürs Gwehr bauen mer aus. Zack, Kapazität. So. Bei der AK weiß ich nicht genau, was das sein soll. Mir kommt's vor, als hätt ich das Ding schon mal gesehen. Es schaut irgendwie aus wie a vollautomatische Schrotflinten-Ding. Keine Ahnung. Naja, passt schon. Passt schon, passt schon. Schauen mer mal nach, wie viel, oh, jetzt passen 12 Schuss rein. Das is natürlich schon a Stickerl gschmeidiger. Jetzt machen mer den Teufel an. Was müssen mer drucken? Dreieck müssen mer drucken. Der Endboss Generatorkreisel. So, Mister Generator. Und jetzt gingen die Türen auf, nehme ich an. Oder wir müssen es wahrscheinlich. Oh, da liegt ein Haufen. Oh, da liegt ein Haufen Scheiß drin. Gekackt. Drauf gekackt. Dann machen mer das Ding auf. Dann machst du mal den Strom an. Ja. Meinst die Saiga 12? Ja, genau. Die gibt's auch in DayZ. Weil der Lauf vorn so dick is und so, ich weiß auch nicht, find ich, is das Charakteristischste dran, dass mer's imerken kann. Ich weiß ja bloß nicht, wie die Dinger heißen, woher denn? Das merk ich mir natürlich nicht. So, jetzt schauen mer, was da los is. Big Motherfucker. Hallo. Scheiße. Hier wird heute niemand sterben. Hier wird heute niemand sterben. Die Frage is, mir müssen ja noch Zeig holen, mir müssen die Viecher killen, weil ich jetzt da nicht, dass ich umeinander suchen anfang. Währenddessen mir da 25 Viecher noch laufen. Immer irgendjemand leise ausschalten, weiß ich nicht. Kommt da noch mehr einer von euch Trottel oder was? Is nicht ausgehen. Oh, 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 das sind zwei. Nein, nicht reinkommen. Nicht, nicht, nicht. Sind bloß drei, oder? Na gut, wer weiß, wie viel das kämen, wenn ich. Wer weiß, wie viel das kämen, wenn ich da jetzt a Gaudi mach. Das sollte die Sache erleichtern. So, bitte lass da jetzt was drin. Die scheiß medizinischen Vorräte. Es muss doch noch was geben. Da muss doch noch irgendwo Zeig umeinander liegen, Mann. Da muss doch irgendwo. Ja, das kann's sein, dass mer nochmal. Ein neues Mehl. Ah, noch was, ein paar Messer wären noch recht. Sag das, was is, ein paar Messer wären mir noch recht. Können wir nochmal eins bauen? Jawohl. Oh, wir können sogar zwei bauen. Ja, das machen wir aber dann. Samcrow Wifin, Kuss auf die Nuss. Ich wünsche eine gute Nacht. Frag mich bitte net, warum, ich kann net zum Spielen aufhören. Ich mag net in so einem finstern Loch aufhören, sagen wir's so. Die Frage is, wo geht's jetzt hin? Jetzt müssten sie... Was in Gottes Namen 30 ist das, Alter? Wieder einige? Bruder, ich will es nicht wissen, was da rauskommt. Was auch immer da rauskommt. Kann aufs Maul haben. So, jetzt is die Frage, was für e Tier is jetzt aufgegangen? Ich hab mir das da unten net gemerkt, wie's da ausschaut. Irgendwo waren doch da Türen, die net aufgegangen sind. Da schon drin? Vielleicht nicht, da is noch e Schublad. Da schon rundrum. Das war Eingang. Titel interessiert mich net, ich brauch Loot. Jawohl. Welcome to Outlast. Stimmt, jetzt, was du sagst, hat ein bissel was von Outlast. Stimmt. Das Drecksloch da hinten. Die Frage is jetzt, was für e Tier geht jetzt auf, die vorher net aufgegangen is? Haben wir grundlegend richtig? Eigentlich schon. Da is doch. Bin ein bissel verwirrt, muss ich ganz ehrlich sagen. Eigentlich macht nur das Sinn, aber da haben wir das weiße Packerl gefunden, da war nix mehr. Könnt ich einen Tipp brauchen, sag ich dir, wie's is. Da waren wir auch drin. Die Frage is, ob wir da drin gescheit geschaut haben. Noch so Medical-Kisten. Dann werden wir aussehen müssen. Der große Durchgang geradeaus vom Tresen. Okay. Danke für den Tipp, Herr Mario. Ich hab eigentlich gemeint, da haben wir hergekommen. Muss ich mal schauen. Na, muss ich nochmal schauen. Aber mir is er auch verdächtig vorgekommen, weil da jetzt auf einmal Licht. Oh ja. Wie komme ich da durch? Was ihr zwei euch fragt, is ja klar. Ah, okay, da waren wir noch net. Okay. Mag ich wissen, was da drin is? Scheiße, wer war das? Oh, fuck. Sie wissen, was das heißt. Einen schönen find ich jetzt net. Jetzt sind wir 4,5 Stunden da. Ich glaub, ich hab mir 4 Stunden eingezockt. Ich bin sehr gespannt, was jetzt kommt. Ich bin sehr gespannt, was jetzt kommt. Was wir noch schnell tun, is Spiel speichern, neue Spieldaten. Jawohl. Dann machen wir diesen hier. Und dann machen wir so. Können wir wieder zurück, machen wir so. Heiliges Kanonenröhrchen. Ich bin gespannt, weißt du, was wir schon lang nimmer gehabt haben? Das hab ich zwar vorher schon mal gesagt, aber egal. Und zwar ein neuer Gegnertyp. Haben wir schon sehr lang nimmer gehabt. Und jetzt spielen wir doch mit ihrer. Und es is eigentlich nix Neues so. Ja, natürlich, okay, der Flammenwerfer als Waffe, ja. Ansonsten keine besonderen neuen Waffen. Die Ellie hat e Pump-Shotgun, sie hat e Doppelläufige, was aber jetzt schneller nachlädt wie die Ellie mit die einzelnen Patronen. Dafür kann's länger schießen. Da is mir ehrlich gesagt die Doppelläufige von der Abby lieber. Mister Startor, gehen wir schlafen, oder? Jetzt wird's Zeit werden zum Schlafen. Ich schlaf, ich mach dann, ja. Ich werd jetzt noch ganz cremig eine rauchen, schau, ob sonst noch irgendwo irgendjemand da is. Und dann war das heut echt ein verfickt langer Tag. Ein verschissener langer Tag, Alter. Ja, was soll ich sagen? Ich glaub, wir sparen uns heut auch die Stund danach umeinander labern. Das war jetzt ein richtig cooler Abschnitt. Ob das jetzt Ellie war oder die Abby war, egal. Ich glaub, das Gameplay, ich hoffe, es hat euch gefallen. Falls ja, Like nicht vergessen, das ist das Allerwichtigste. Und was ein bissel ärgerlich war, bei dene Abschnitte, wo man eigentlich sterben hätte sollen, da stirb ich net oder spreng mir selber meine Fieß weg und ansonsten stirb ich durch irgendwelche komischen Sachen. Ja gut, it is what it is. Eigentlich waren's Zero Deaths, sind wir uns ehrlich. Zähnputzen, pullern, ab ins Bett. Böser Bär, absolut richtig. Hat's dich heit mehr gfreit wie am Micke? Ja. Ja, das am Mittwoch hat mich ein wenig schockiert, dass wir so lang mit der Abby spielen. Dass wir nochmal so einen krassen Protagonistenwechsel hinlegen. Mittlerweile geht's. Aber es ist echt viel Abby. Ich hab das Gefühl, das Spiel ist 50-50. 50 Prozent Ellie, 50 Prozent Abby. Vielleicht ein bissel mehr Ellie. Bissel, aber net viel. Ich weiß net, wie weit wir sind. Ich sag das, wie's ist. Aber wir haben heit ein ganz Stickerl geschafft. Ein ganz Stickerl, da bin ich mir sicher. Es fühlt sich zumindest so. Das ist der beste Cliffhanger überhaupt. Chrissy, kein Ton. Ich mag nix wissen. Aber deswegen hab ich wieder umdreht. Ich sag das, wie's ist. Meine Boss-Area-Sensoren schlagen aus, wenn ich da reischau. Und dann stehen auf einmal Autos und Scheißdreck umeinander in einem riesengroßen Ding und vorher ist alles blutig. Wir werden sehen. Ich bin gespannt. Also entweder, es wär mal cool, wenn einmal was anderes passiert, außer fünf Clicker, drei Stalker und ein Haufen Kleine, sondern wenn einmal wieder ein fetter Random Boss, ein eigenständiger, eigener Boss kommt, so. Ein ganz neuer Gegnertyp. Der User Reiner schreibt da: Denke, du siehst die Geschichte aus zwei Perspektiven und irgendwann laufen die Sachen dann zusammen. Ja, also das denkst du nicht nur, das ist so. Wir spielen jetzt den genau, ja genau, der Lefty Lee schreibt's eh, steht eh bei dort Seattle, Tag 1, 2, 3. Und wir spielen drei Tage Ellie, die haben wir durch. Und jetzt spielen wir genau die gleichen drei Tage parallel, also parallel dazu die Abby. Und irgendwann fangen die zusammen. Und zwar wahrscheinlich genau dann, wenn die Abby einen Tommy erwischt und dann beziehungsweise rausfindet, dass der Hund umgebracht worden ist und die Schwangere umgebracht worden ist, und da lässt Ellie die Karten fallen und Abby weiß dann, was sind. Antagonisten gegen Protagonisten. Ja, mittlerweile haben wir keine Antagonisten mehr. Die ursprüngliche Antagonistin war ja im Prinzip die Abby, aber mittlerweile hat sie ein sehr gutes Motiv, warum sie getan hat, was sie getan hat, et cetera und et cetera. Also, es ist schon, und es wird auch besser mit dem Warmwerden mit der Abby, aber ich hätte niemals damit gerechnet, auch noch im Ansatz, dass man sie so lang spielt. Und dass wir wirklich zwei weibliche Hauptcharaktere haben. Da muss ich ganz ehrlich sagen, ich bin auch gespannt, wie es ausgeht. Ich sag das, wie es ist, mir wäre irgendwie Ellie killt Abby zu einfach. Ich weiß nicht, warum. Vor allem, weil's mir jetzt vor Ende die ganze Zeit das Abby-Gameplay geben und die Sympathie mit der Abby und so. Deswegen war mir jetzt der Kill von der Abby war mir zu billig irgendwie. Mal schauen, was passiert. Also der absolute, völlig narrische Höhepunkt war, wenn die Abby die Ellie umbringt. Also dann war aber, glaub ich, wie das Spiel rausgekommen ist, die Kacke mehr am Dampfen gewesen als diese Oh mein Gott, woke, bla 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 Scheiße. Plot Twist. Abby schwängert Ellie. Kann passieren. Das wirst dann im PT3 erfahren wahrscheinlich. Was ist PT3? Wie meinst du? Ach, in The Last of Us 3. Ja, also, niemand sagt natürlich, wie es ausgeht, bitteschön, Dankeschön. Mich das interessiert, ich bin immer mehr gespannt, wie es ausgeht. Weil immer das, Ellie bringt Abby einfach um und gibt eine Riesenschlägerei und keine Ahnung, das war mir zu billig. Irgendwie war mir das zu billig. Aber schauen wir mal. Nun gut. Björn, ich hab dich nicht übersehen. Kuss auf die Nuss. Danke für den Hammerfeierabend. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Und nicht nur der Herr Björn, sondern auch alle anderen. Ich hatte Spaß. Wir waren mal bis um 12:45, waren wir fei schon lang nimmer da, gell? Waren wir fei schon lang nimmer da. Hat Spaß gemacht heute, hat richtig Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Wenn's euch gefallen hat, Like nicht vergessen. Wer das erste Mal dabei ist, keine Ahnung, lasst mir ein Abo da, aktiviert die scheiß Glocken, Sepp-Spieler. Der ist boom voll, da lese ich gar nicht. Der Chuck Norris braucht keinen Flammenwerfer, er hat einen Hanswerfer. Chuck Norris braucht keinen Flammenwerfer, er wirft einen Hans. Birger und Björn. Der Herr Geibiffi hat's bemerkt. Das ist richtig. Skandinavischer Namensvetter mit B. Schedrapse. So, Die Tröte gibt's heit nimmer, weil Birgerin, glaub ich, schon seit 2 Stunden im Bett flach. Die werd mich morgen hassen und ich werd blirten. Morgen versuch ich, en Short außerzuhauen mit dem, dass der Schmidbauer Mani mal verewigt wird, das ist mir wichtig. Und dann verzeiht mir, ich hab keinen Bock, die Donation Sounds morgen zum ändern. Ich hätt auch gern ein Wochenende. Wahrscheinlich schreit morgen eh wieder den ganzen Tag jemand, da ist so umeinander, das geht nicht, teleportier mich da hin, da ist was kaputt, kannst du mal schauen, bla. Bin ich da wieder den ganzen Tag beschäftigt. Und am Sonntag kommt die Ankündigung, aber die ist nächste Woche ganz einfach. Ich muss einen DayZ-Stream nämlich auch noch vorbereiten und da hab ich noch gar nicht angefangen damit. Und ich mag nicht, dass wir noch mehr Gulag haben, sondern dass wir Abwechslung einbringen und ganz was anderes machen. Kriegen wir alles hin, aber scheiß mal nur auf die Donation Sounds, mach ich dann nächste Woche irgendwann. So, jetzt halt, haut's euch hin. Ich wünsche euch was, eine gute Nacht, ein schönes Wochenende. Wir sehen uns am Montag, 20 Uhr mit DayZ auf dem Server. Wer da immer noch nicht drauf ist, los geht's. Und nächsten Mittwoch spielen wir The Last of Us weiter. Bin ich gespannt. Jetzt halt, gehen wir ins Bett. Schleichen Sie sich davon. Kuss auf die Nuss. Okay, Babytröte. Eine kleine. Eine Babytröte. Hab ich. Hab ich. Und schleicht euch davon. Vollidioten. Wo ist mein Mauszeiger? Wo ist mein Mauszeiger? So, da ist er. So. Schaut's, dass ihr lang gewinnt. Montag, 20 Uhr. Und ab ins Discord. Kuss auf die Nuss. Tschüss dann.